So, herzlich willkommen, ich bin euer Lama und heute gibt's, warte mal, jetzt völlig falscher, so, warte. So, herzlich willkommen, ich bin euer Lama und heute gibt's die die CitizenCon Direct 2025. Wir machen Live-Reaction drauf und viel Spaß. Kurzum. Kamera weiß heute aber auch nicht, was sie will, oder? Warte mal. Oh, ein bisschen heller. Ja, genau. Wir schauen uns heute die CitizenCon Direct live an und in Farbe. 13 Minuten geht los. Deswegen wünsche ich euch jetzt schon mal viel Spaß dabei und wir sind gespannt, was es alles Neues gibt. Ja. Was ist hier los? Live-Reaction ist heute. Oh, warte mal, stopp mal. Ich muss Kategorie, glaube ich, ändern. Weil... Das ist ja ein Just Chatting, was wir heute machen. Wir spielen ja nicht. Das sollte ich vielleicht doch noch mal kurz ändern. Der Klassiker. Die Manager Streame für Bearbeiten. Das ist heute ein Just Chatting. Du Chaton ist das. What's going on with the... So, müsste jetzt Just Chatting sein, nicht? Ah, tipptopp. Weiß gar nicht, wollen wir das... Untertitel nicht verfügbar, das ist geil. Ah, YouTube. YouTube, welch Armutszeugnis. Natürlich machst du das auf 1440p. Aber wer weiß, vielleicht gibt es ja Untertitel, ansonsten gibt es halt ohne. Oh wow, eine 10er Serie. Patrick, halt dich ran. Sehr geil, sehr geil. Vielen Dank für dein Dabeisein. So, ich setze mich schon mal rüber ins Discord. Das Ding ist ja Hola, einen wunderschönen guten Abend. Hommage. Na, auch Live-Reaction mit angucken heute, ja? Natürlich. Okay, weil wir sind schon live, das nur zur Info. Ja, habe ich ja schon gesagt. Habe ich auch rausgenommen. Ja gut, Gigabyte ist 850. Das heißt, wir haben demnächst also wieder Bastel-Action, kann das sein? Jetzt hört er mich nicht. Natürlich höre ich dich. Ich weiß nicht, mit wem du gerade gesprochen hast, weil ich habe mich nicht angesprochen gefühlt. Mit dir? Ich bin gerade in ein laufendes Gespräch reingekommen, keine Ahnung. Du hast ja mitgekriegt, dass wir über Computerteile geredet haben. Deshalb bin ich davon ausgegangen, dass du mitgekriegt hast, dass du gesagt hast, dass wir demnächst wieder Basteltime haben. Nee. Ich bin gerade rein, hab gesagt, na, macht ihr heute auch mit CitizenCon? Und dann kam eine Frage, auf die ich mich nicht angesprochen gefühlt habe. Also, okay. Die haben wir ignoriert. Aber ja, wir bauen bald wieder einen PC. Genau, und das wird der von Sascha sein. Sehr gut. Ja, gut, ich habe das Ding ja auch zusammengestellt. So, Leute, noch 10 Minuten. Dann geht's los, CitizenCon Direct 2025. Gucken wir mal, was es für neue Informationen gibt. Seid ihr auch so heiß wie ich? Also ein großen... Oh! Let the shadows rise. Ein wunderschön. Hallo, Dog. Hallihallo. Guten Tag. Lässt sich auch mal wieder blicken. Wo warst du denn gestern? Lama, machst du deine Übertragung? Meine Übertragung? Meine Übertragung ist das Stream. Über Discord. Achso, ihr meint, Achso, du meinst so live. Du kannst ja auch live im Stream zugucken, denke ich mal. Das ist aber fett. Ich weiß nicht, was da jetzt schlau ist. Lass mich auch mal wieder blicken. Ich war doch erst vorgestern da. Ich wollte gerade sagen, aber war doch letztes Jahr da. Pass auf, wenn ich jetzt auf Bildschirm... Da kann er aber nichts für, dass du nicht da warst. Also. Ich habe halt keine Ahnung, wie gut das jetzt wird. Letztes Mal Samstag war auch keiner von euch da, weißt du? Da war ich auch so 2 Stunden im Voice. Denk mir, da kommt bestimmt da irgendeiner nix. Tote Hose. Es gibt ja mal Abende, wo man zu Hause Ruhe irgendwas macht. Naja. Klar. Mach ich da auch so. Oh, das ist ja süß. Normal. Guck mal, mit so kleinen süßen Kuscheltieren. Pipiu. Was? Es gibt eine Ingame MC2? Ja.
Als Quietschetierchen? Das ist ja cool. Ich hab die Kurse. Gibt's sogar als Inge. Ja, die Ingame Corsa kenne ich auch, ja. Piu, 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 piu. Das ist geil. Also Übertreibung Das wär aber ein läuft Witz. 1A, Lama. Sehr gut, freut mich. Aber hätte man ja, wäre es ja fast witziger, wenn das so eine kleine AC-Modelle gewesen wäre, die ihr durch die Gegend ballern können. Ja. Das wäre auch cool, ne? Ja. So ein bisschen und dann kleine Rennen damit fliegen. Ironclad. Bitte, bitte, bitte. Das wäre Nee, Ironclad ist noch nicht fertig, vergiss es. Galaxy. Der ist auch noch nicht fertig. Wobei, jetzt bräuchte man sie umso Ja, mehr ja. mit dem Raffiniermodul, dass du unterwegs dein Construction Ja. Material gleich raffinieren kannst und nicht erst irgendwo hin musst. Wobei ich mich echt noch frage, wie das mit der Reclaimer jetzt laufen soll. Also angeblich hat... Die Reclaimer kann jetzt übrigens docken in 4.3.2. Und zwar klippt zwar noch der Docking-Port durch das Triebwerk durch, aber du kannst tatsächlich die Reclaimer jetzt andocken an einem Port, an einer Raumstation. Das geht jetzt wohl. Aber ich weiß nicht, was das bringen soll, wie du deine Sachen an der Raumstation rausbekommst. Du kannst ja maximal sagen, du packst sie voll mit On-Grid-Sachen, tust sie dann einstoren Ja. und tust es dann in der Raffinerie quasi raffinieren. Aber das heißt, du bist ja bis 240 SU bist du voll. Oder nee, warte mal, wie viel On-Grid hast du in der Reclaimer? Oh, warte. Ich hab's im Kopf, aber ich komme Was? gerade nicht. Warte, ich guck mal eben. Die Reclaimer hat... Okay, Okay. insgesamt waren es, glaube ich, 420. Ja, 420, aber wie, ne? Du hast ja auch noch viele Zweierkisten, die um die 16er rumgebaut sind. Das ist ziemlich assi, 420 SCU voll zu kriegen. Warte mal, hier im Discord ist doch oben bei Geizen Info, da war doch, warte mal, ich habe den Screenshot, habe ich mir doch mal gespeichert, damit ich immer suchen muss. Nee, das ist einfach, Ja, doch. einfach unter Reclaimer. Guides und Infos und dann gehst du einfach auf Hauling. 420 SEU. On-Grid? Warte mal, ich puste das mal hier im Voice. Aegis Reclaimer, ja genau. Ja gut, okay, also, ja. Ja. Ich habe mir das nämlich mal extra gespeichert. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5. Ja, aber super, super doof. Weil du brauchst viele Zweierkisten, teilweise sogar Einserkisten, um das alles voll zu machen. Weil du hast unten im Cargo Hold, da kannst du was reinmachen. Also erst Achter, auf die Achter eine Vierer und dann an die Seite nochmal 3 Zweier. Und das Ganze halt eben 5-mal. Aber das ist halt echt ätzend zu beladen. Ja, die. Aber das kannst du Ding? machen, wenn du wirklich, sag ich mal, die Reclaimer vollpacken willst. Ja, Dann kannst du die so nach Plan, ja. der Oder, Tritt vollhauen. ja, richtig. Brauchst einen Ton dazu, Lama. Was war das? Ich hab Ton. Ton ist doch da. Ton ist da. Musst du Lautsprecher unten da im Discord lauter machen. Rechtsklick und dann mal Streaming-Lautstärke hochdrehen. Das geht auch. Das war gerade lustig. Er hat den Vollstück-Knopf gedrückt und hat 100 Mal gedrückt und dann kam der Vollstück von hinten. Ja, ja, genau. Das war Klick. gerade witzig. Klick, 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 klick. Nee, also ja, okay, also das heißt, man macht zukünftig eine Reclaimer voll, packt alles ins Grid, dockt sie an deiner Raffinerie deiner Wahl, storest sie dann am Terminal ein, raffinierst alles. Ich frage mich, was passiert, wenn du sie... Da kannst du aber auch in Hangar reinfliegen. Obwohl, ne, geht ja gar nicht wegen XL. Du hast ja keinen XXL-Hangar, richtig? Stimmt. Warte mal, da müssen wir mal kurz mal einen Taschenrechner fragen. Was wäre denn hier, also am bequemsten? Du bekommst in die Reclaimer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16. Gut, das sind 160 SEU. Dann hast du 1, 2, 3, 4, 8er, 32. Also 32 plus 160. Okay, also 192 SEU kriegst du ganz bequem, ohne viel rumzuferkeln und kleine Kisten zu schubsen. Das ist 192 SEU. Könntest du dann raffinieren. Okay. Ich hoffe, So, ich hoffe, dass sie den Yield noch ändern, weil im Moment kriegst du tatsächlich, die haben das zwar jetzt ein bisschen verbessert, aber dir bleibt nur 20%. Also sagen wir mal, du hast 240 SCU im Filler, ne? Und daraus machst du dann dein Construction Material, sagen wir mal, oder 192 zum Abgeben. Und davon bleiben dir nur 20% übrig. Da kriegst du gerade mal 38 SCU raus.
Mit der vollen Reclaimer. An Ach, Construct. was? Und diese 38 SCU darfst du dann für 8.100 verkaufen. Dann machst du den 311.000er Run. Willst du mich verarschen? Mit einer vollen Reclaimer. Und das teilt sich dann noch durch 3 Leute. Und das teilst jetzt durch 3 Leute. Ja, genau. Weil einer fliegt, der andere Salvage und der andere macht unten dabei schon mal die Kisten runter. Das ist das ist ja total behindert. Nee, also wenn die das so machen, macht das keine Sau. Das ist ja total unlukrativ. Ja. Das Witzige ist, dass mit der... Nur auf Hülle gehen. Ja, aber bei der Hülle kriegst du halt noch 4.000. Du kriegst jetzt noch 4.100, aber auch hier 4.100 mal 92 bis bei 787.000, also knapp 800.000. Die Frage ist, wenn man, sagen wir mal, das Grid voll macht und sein Filler nochmal voll macht, also doppelt voll macht. Ja gut, dann hast du aber auch nur 38 mal 2 SEO, wenn du dann, sagen wir mal... Also du storest die ein, lässt alles raffinieren, holst die wieder hoch, printest dann den Rest deiner Kisten. Ah, das ist traurig. Das ist auch nicht the way to go, oder? Das ist doch nicht das ist ja nicht the way to go. 8 mal 4 ist 32. Ja gut, okay. Noch ein bisschen erhöhen. Bis bei 192 plus 32. Ja, 224 SU kriegst du, glaube ich, easy peasy rein. Aber trotzdem. Ich weiß nicht. Ich hoffe, die werden das noch ein bisschen verbessern. Das müssen die unbedingt noch balancen, dass da mehr bei rumkommt. Ich verstehe das, dass du aus Schrottteilen wieder konstruktionsfähiges Material machen musst und das ist halt mit Verlust. Okay. Das leuchtet mir ein, dass das nicht mit 80 oder so Prozent zu machen ist. Aber doch nicht 80% Verlust. Ha? Das ist doch eine... Was, 60, 40 oder sowas wäre, glaube ich, sinnvoller oder so. Ja, irgendwie sowas. Und vor allen Dingen das Krasse ist, bei einer vollen Reclaimer musst du halt einfach mal, wenn du Pech hast, 4 Tage warten, bis dein Scheiß fertig ist. Das ist auch unverschämt. Geht gar nicht. Was hatten die eingehabt? 130 Stunden warten. Das sind 5,4 Tage. Alter. Das können... Nee, ganz ehrlich, nee, bei aller Liebe, nein. Nein und nein. Also ich hoffe, da gibt es viele Issue-Council-Tickets von Spielern, die sagen, also, egal was ihr macht, aber so machen wir das nicht. Und hi, Chaka. Lama, bisschen late, aber noch nicht zu late. Was heißt nur ein bisschen late? Ich bin schon seit 10 Minuten da. Ich hab's mehrfach in allen Varianten versucht, dieser Scrap. Das Scrap hasst mich. Was, dieser Scrap? Nee, du willst sagen, dass du, Chaka, willst du sagen, die Mission, die wir gemacht haben, dass du kein Gold findest? Oder was meinst du? Gold haben wir bis jetzt meistens um Microtech herum gefunden. In Area 80 gibt's noch Scrap. Ich habe die Polaris ausgeladen in den Aufzug und dann vom Aufzug in die T2. Da hat dann gesagt, ich könnte ohne automatisch aus... Da habe ich das gemacht und nochmal in den Aufzug und jetzt geht's wieder nicht. 440.000 wären es gewesen. Ach so, du kannst nicht aus der Polaris raus verkaufen? Oder was? Automatisch ausladen? Ist auch voll bescheuert. Mach doch einfach händisch. Hast du schon mal probiert, die Kisten händisch in den Fahrstuhl reinzumachen? Hier mal diese Quinten. Loki, ein wunderschön. Grüß dich, hi. So, gleich halt... 30 Sekunden, Jungs. 30 Sekunden, wir halten gleich die Bubble und lauschen gespannt die Dinge, die da so kommen. Ich werde rumstöhnen, wenn irgendwelche geile Schiffe kommen. Das sage ich euch jetzt schon. Ja, das auf jeden Fall. Das Tolle ist, es ist YouTube. Das heißt, man kann es pausieren und dann weiterlaufen lassen. So, CitizenCon. Das ist ja gerade so wie Silvester, Alter. 10, 9, 8. Bei mir läuft schon. Warum habe ich in deine Discord übertragen? So. Ja, Discord übertragen. Ruhe. We have finally moved past the question of whether we can build an architecture to deliver a universe with incredible detail at massive scale, seamlessly, and where thousands of people can all play together. Server meshing has been working pretty much flawlessly at scale for the past 9 months. It has brought a more populated and active verse with up to 700 players online and in the same space at once. It's greatly increased server performance and delivered a much more responsive player experience. I couldn't be prouder of the team. They delivered something no other online game does presently. There may be other games out there that claim large player counts, or even the ability to mesh, but none do it at our detail, scale, and seamlessness.
Of course, there will be continued improvements to server meshing and to Star Engine, but having moved past this last big technological hurdle has allowed us to finally focus on quality of life and stability improvements, something that has long been overdue. We're about to deliver our 9th patch in 10 months, with content that has brought Star Citizen storytelling into new and exciting directions. We pushed more than 24 features and more than 2,000 bug fixes. And while there is still a long way to go, the game has gotten more stable, performant, and fun as a result. We see this in player metrics. More of you play every day. The daily average users is up 45% from last year, and your play time is up 15%. So more people venture out into the verse and stay there longer than ever before. And through all that, we've told the dual stories of the Frontier Fighters' assault on Pyro and the moral compromises being made to combat the regen crisis. Now, as those stories come to a rest for the time being, it's time to look forward to the next chapter of Star Citizen, where the instability in Pyro and the callous actions of some pave the way to new adventures, new locations, and new threats. Last year, we announced our next star system would be Nyx, home to the People's Alliance of Levski and bordering the Vandal threat. Today, we're proud to share that your adventures in Nyx begin not next year, but next month, when Star Citizen's third system comes online in Alpha 4.4. 2 new systems in 1 year. That's only possible because of the tireless work of our development teams, server meshing accelerating what's possible, the support teams behind the scenes, and most importantly, all of you. Now, I do miss that we're not all together under one roof this year, but in many ways, we're more connected than ever. Across the globe, many of you are gathering at watch parties, 9 of them with our developers in attendance, and countless others springing up in communities everywhere, and all happening simultaneously today. So even if we're separated by oceans and continents, we're bound together by the same passion for space, for discovery, and for this incredible universe we're building together. Whether you're at home or alongside your crew at a watch party, grab a drink, sit back, and let us take you inside our up-and-coming plans for the next year of Star Citizen. Na, Cinematic können sie. Haben sie da gerade nichts gezeigt im Hintergrund? Habe ich auch gesagt. Nix spoilern, Major. Gucken es doch gerade an. Das hat er doch gerade selber gesagt in der Einleitung. Hab ich nicht gehört. With the foundational Ach so, technology ja, dass er now 2 in Systeme place, reinbringt. the content development of the game is no longer restricted, allowing us to forge ahead with building out our first 5 star systems. Nyx will see the much-loved Levski landing zone added back to the verse, while also bringing you one of its most iconic landmarks, the Glacium Belt. Here, you'll experience a new combined arms operation that will introduce new factions and new adventures for you to discover. With this edition of our 3rd star system, we're also going to do something that's at the heart of the entire Star Citizen experience, and that is to build it right in front of you. As we have done this year, with the addition of several major locations, such as the Hathor facility or the Lazarus complex, we will continue to unveil new Nyx content throughout the year. It's a slightly different approach to how we deliver Pyro, but we feel this gets the content into your hands sooner and shows our intent as we continue our march towards 1.0. I'm so incredibly proud of the work our teams have done and are continuing to do, and we're excited to have you on this next step of our journey. And as with any journey in Star Citizen, that begins with a little story. Jetzt bitte In kein Recap. 2025, we introduced 2 major storylines spanning multiple patches, creating a living backbone for adventure across the universe. The first was Pyro Must Burn. It connected Stanton to Pyro and introduced the Frontier Fighters, who are relentless, brutal,
and determined to wipe out any threats that cross them. And with this month's release, you'll now take part in the conclusion to that storyline. The second was Science Run Amok, with the regen crisis throwing the Empire into chaos, and you all jumping in to help the various corporations respond. Through that journey, we pulled back the curtain on ASD and its shady practices, uncovering long-forgotten Onyx facilities, and met new characters like Dr. Logan Yorit and Detective Arkham Meller of the Hokro Agency. And just like the Pyre Must Burn storyline carried us into a new system, Science Run Amok is now setting the stage for Nyx, the next step in the larger story we're telling on the road to 1.0. As this new chapter of Star Citizen begins, let's hear from just a few of the team members working to bring this next era of our universe to life. Nix. Ich hab schon alles gehört. Mit dieser britische Akzent teilweise. When the Nyx system was first discovered, the United Empire of Earth, the UEE, came out and did scans and kind of found out that the system wasn't really worth settling. The planets were too hard to terraform, the resources were too tough to get, so they opened it up. And one company saw an opportunity where the UE didn't, QV Planet Services. And so they expanded into the system and tried to mine as much as they could, making a very slim margin by the sheer quantity of resources they were pulling out. The system itself sort of ran its course from sort of a large corporate interest perspective, and then was mostly left abandoned. Now this ended up being the ideal situation for the People's Alliance, who were a group of revolutionaries who were trying to overthrow the dictatorship of the Messer regime that was going on in the Empire at the time. So they went to the Nyx system and established what became known as Levski. They wanted to make it everything that the UEE wasn't at this time. They set up what they saw as their ideal society, where everyone's voices would be heard, where everyone would be equal. But they've fallen onto hard times. So Nyx today is kind of at an interesting point in its history. Now that the UEE has kind of transformed itself into a democratic society, what is their role? What are the People's Alliance rebelling against? And they still see the Empire as being inherently unfair. They see their role as still trying to create a free and fair society. But on the other hand, they have more problems than ever, and there's new threats lurking around every corner. And they have to ask, are they prepared to handle that? Or do they need to turn to the UEE for help? It's die CitizenCon, Sander. Live. Making a star system is you approach it from kind of two angles in a weird way. What is this system bringing to the gallery? How does this new system plug into it, and what does it bring to the table from a sort of a flavor experience? We want to make sure that whatever it's bringing to the company is unique and has some flair to it. So the Nyx system is a remote system where people want to go and live free outside of the pressure and influence of the UEE. It's a remote and rugged system with a lot of hostility coming from the ever-present threat of Vandal. It's kind of like a frontier-esque thing. It's not lawless like Pyro, it's just kind of out there. Pyro's more like a Mad Max wasteland, and Nyx is more like Silverado or like Deadwood, right? It's kind of like a smaller scope. The emptiness and the loneliness is the defining factor. You're still going to find gangs, you're still going to find hostile presences, but it's where people go if they want to live off the grid. The People's Alliance is the main peacekeeping force in Nyx. They were unhappy with the direction that the Empire was going under the Messers. They got out. They said, we're just going to start from scratch, build our own society, but build it the way that we think it needs to be built. They're not perfect. They're just people, but they're doing their best. They want to help keep Nyx safe and make it prosper. They are trying to do the best that they can, but are faced with the realities of dealing with people, which is tricky. The Pyro star is quite a warm star. Stanton star is quite neutral. And the Nyx is a little bit cooler.
The system has its star, and it has this dark, really, really dense gas sort of nebulous cloud. And it has points of light scattered around it, and those points of light in this gas cloud is really, really hazy. So because Nix is bordering Vandal space, it was important that we have a gap in the Nix gas cloud where you could sort of just, in between the clouds, see a piece of the Vandal space. It feels so close that it's even like protruding some red light. The level designers are using it as an actual visual indicator of where to place more dangerous POIs. So if you point your ship in the direction of it, you should find, as we build it out, that you will be in more and more danger. And I think that's really cool. To give more atmosphere, I was testing out adding some sort of space snowflakes, essentially. So when you look towards the sun, you can sort of see that sort of like sparkle. But then when you look away from the sun, you'll see the reflections and sort of like little glints of light. For the jump points in Nix, we'll have 2 on this release. We'll have one from Pyro to Nix and one from Stanton to Nix. It should be going from Nix to Castra, but we're essentially bypassing Castra temporarily. Hey, we want to make sure you can get there any way you want. Okay, macht Sinn. Glacian Belt is a huge asteroid belt that is in sort of the middle of the system. Glacian Belt is a combination of a bunch of technologies that we already had. The asteroid fields we use for planetary rings and the gas clouds, and it's combining them to make something completely new that we've just not seen before. It's full of resources that are still left unharvested because it's kind of a tricky spot for mining. It's not the easiest place to go, but that means that there's still a lot of opportunity for independent miners to go out there. So the rocks in Nix are a bit more sharp. Als ob das geht, mit der Golem so großen Stein zu minern. Als ob das gehen würde. Flying, very different from those in the Pyro and the Stanton. One of the big differences too is all of that extra added movement that just adds a little bit of extra flair. It's also a good hiding spot for people who are trying to elude capture, maybe set up ambushes, that type of stuff. Always feel way more interesting flying in those spaces than just, you know, through empty void. And as we build out the Glacian Belt over the next year, lots of places to put new content. Delamar is a very large asteroid in the Glacian Belt that QV Planet Services had built a mining base on that got taken over by the People's Alliance and renamed Levski. Levski is our first and biggest social outpost for Nix. It's kind of like the place where you stop before you do your panning. So it's kind of a San Francisco before you go out to the gold rush. It's going to be the central hub for trade and hauling and all of the commerce within Nix and also from Nix to other systems. But it does have a CD underlayer to it. Over the years, you're sort of improving the generation method of those asteroids to culminate towards this specific point to make large, explorable location. When you fly towards the Levski, you see this huge gas ring around it. It's scattered small, mid-sized pieces of the asteroids. Well, Levski is immediately apparently unique by the fact that it's a facility clamped onto the side of an asteroid. The breathtaking views of looking into the belt instantly gives it a unique charm and flavor. As you approach, you'll initially see a very dramatic borehole that goes all the way through the asteroid. You will also see, growing out from there and alongside Levski, there will be landing pads along what I'd call the spine. Lots of industrial pipes and transport systems to bring out the refined mining materials when it was a mining station.
Before we were using an actual planet, so we had all of the space available to place all of these structures. But now it kind of meant that we had to create an asteroid which has the appropriate size to. If we took the whole shot of the asteroid, you will see that there is an area to fly underneath. We plan on bringing in hull C gameplay, so this is exterior cargo elevators, so as a team you will be able to load and unload cargo. There's a lot more movement on the exterior, such as the cargo trains going around tracks. It's now going to be fully EVA-able. There will be walkways around the main landing zone to walk on using gravity plates, but you can drift off and kind of go wherever you want. They can explore fully the whole place, which is great. Wie erinnert mich daran was? Unlike the majority of anarchists living in Pyro, there are people here in Nyx that care. It's not a downtrodden or derelict, dilapidated location. It has a sense of order. But only where the People's Alliance has people living. But we've had Levski before, and we've updated it quite substantially to be more in line with the newer features that have been put in since, but also visually, and there's been a lot of quality of life fixes that we've wanted to add and bring up to Yannick like a good standard for Shadow sagt landing guten zone. Abend. Gracing the main lobby of Levski is a large statue of Anthony Tanaka, who was a child worker. And was being worked to death, all of them were. And Anthony Tanaka just had a break and just said no, and stood up against the foremen, the supervisors, the managers, the guards, and was killed for it. And so he became a sort of a figurehead. And kind of was one of the linchpin moments in seeing the fall of the Messer regime. So if you take the elevator up to the top deck, you'll see the top view and the cargo area as well. So you can go through the cargo shop. You've got your normal kind of cargo needs. You'll have ability to trade and buy your tractor beam and other gear that you need. So if you were to die in the Nyx system, then one of the places you might come out from is the hospital in Levski, which is called the Mercy Hospital. The Mercy Hospital is just basically, it's a local med station for all the residents of Levski, anybody traveling through the system. Again, they're trying to provide as good medical help for people as they can. When you arrive at the HAB's location, you'll be presented with a lobby, elevator bank, and then you will take that transit to the HAB room. Die Ratten gibt's überall, die Skewer. So within that room will be pods. And that's where the original miners would have lived. They're not the nicest, and they're a bit messy, but they're a home for people in Levski. If you head down to the lower view deck, you'll go through into the Grand Barter, which is your main social and commercial area of Levski. This is where you will see market sellers selling their wares. There will be stalls, there will be kind of more embedded shops. And that includes things like Corderies, which is your armor shop, and also conscientious objects, which is for weapons. There's also one of my favorite places, Cafe Musée, which is where you can go down into some of the more rocky depths and grab yourself a drink, and you never know who you meet down there. If you explore a bit more around the Grand Barter, there's other routes around and little side passages. There's another shop that's away from that area called Teachers. Teach's Ship Shop is basically where you would go if you were looking to pick up a used ship, buy some ship parts, fix up your old ship, find some new stuff, sell some scrap. We've closed up Dumpers Depot for Levski, and everything that used to be sold there will now be sold at Teachers. Another new area, as well as the cargo shop that we've added, is the refinery deck for Levski. That's where you can take your processed goods, not just from Levski, but from the rest of the Nyx system, and refine and sell those goods there.
as a lot of the content in the next coming releases for Nyx is going to be mining related. So it's super important that Levski is a really nice hub for mining type of gameplay. So we're really happy to bring Levski back into the game. It's been gone for quite a few years now. I think it really provided a unique environment of it's run down, but the people who live there love it and are working their hardest to make it a great place to live. This is a location that has a lot of nostalgia for you guys, and we don't want this just to be a re-release. We do want you to go, wow. It's not going to be as complete as Pyro was when it first came out, but it's going to be our first iteration, and you're going to be able to see it grow as we work on it. Like with everything, we're always learning and improving and finding new ways. I mean, is there anything more Star Citizen than just building the system while the players watch us build it around them? It's going to add a nice dynamic to Stanton and be a much more calming of, style system than Pyro. The people that would have played it before are going to love to see this come back, and the people that haven't seen it before, it's going to be a great new location. This is the first time that I'm going to be able to touch stuff and kind of bring my own content to the game, and that's really exciting to me. Levski coming back into the game is a huge milestone personally for me. So I worked on the original quite some time ago, so seeing it come back and updated and improved and better is fantastic. Also es gab wohl schon mal Levski. Spannend. Im Grunde erinnert mich das gerade ein bisschen an Marvel, aber... So we've talked about Levski, we've talked about the Glacian Belt, but you're probably asking yourself, what's the new gameplay activity we're going to be doing? So let's find out. Welcome to Nyx is your first experience in a new space station in a new solar system. It's a mystery to be solved. There's things for the player to explore and look into. There's going to be some twists and turns, of course, some combat, and if you're lucky enough to survive, maybe some good rewards. This is basically a continuation of kind of our ASD storyline. So in the closing out what we had called our Science Run Amok storyline, we had revealed that ASD had been procuring sort of very black market illegal stuff in order to conduct their experiments. So this mission is basically going to be continuing on that trail. So the Navy has learned that illegal tech is being sold in the UAE, and they're hiring Intersect to investigate. Intersect Defense Solutions is the leading military defense contractor in the UAE. So the Navy contracts with them a lot for doing various kind of military operations that they don't want to handle themselves. We didn't want players to be working directly for the Navy. The Navy just doesn't call up random citizens and ask like, hey, if you're free, can you fly a helicopter? I guess as a player, when you can think about like, oh, where am I going to be doing missions that are capital ship battles or large fleet scale stuff or military operations, that's all going to come from Intersect Defense Solutions. Intersect have discovered the source of illegal tech is in the Nyx system, an old abandoned QV Planet Services logistics station that's come back online. So they want the players to figure out what's going on. So when you come out of Quantum and you start your approach vector to the objective, you'll be weaving through asteroids, going through the Glacian Belt, and slowly the station will reveal itself. Now this is an old QV logistics station. It's pretty beat up, it's pretty derelict, but there's some points of interest that you'll spot as you go through. So the station itself shares design cues from old Pan Am stations found in Pyro. This architectural design found its way over to the Nyx system as the system was being established, but you'll also see some additional design cues that QV Planetary Services were adding, so it's a nice transition architectural point. It's fairly skeletal in design. You'll see logistics yards and cargo yards, but also facilities pinned inside the asteroid, creating this network of facilities. You'll notice there's a Polaris near the main hub. It's not a normal Polaris. It's damaged, it's broken. It's not a standard corporate Polaris. So at this point, you should be asking yourself, who does this belong to? Away from the Polaris, you'll see struts leading to asteroid bases. Now these asteroid bases are locked, so you don't know exactly what's inside just yet.
of all of this comes together to form the playground for the mission to take place. So not only is this facility unabandoned, but it's also under attack from a surprising but familiar foe. Oh ja, jetzt kommt, zeig die Stinger. Ja, da ist die Stinger. Da ist die Stinger. Das wird das neue Vandul-Schiff. For the first time in the PU, the Vandal. Woo! So the Vandal are a nomadic, very, very, very violent spacefaring race. They've been striking out against outposts and such in the Nyx system. They don't really know what they want, don't know why they're doing it, but it seems like whoever's running the station is really pissed them off. Vandal raiding parties have been arriving in the system. And they're unaffiliated to any clan. There's small groups coming in and picking at them. But as time goes on, those raids have getting bigger and more frequent. They'll be the scythes that you're familiar with, glaives and blades that we all know and hate, and a new craft for the PU, the Vandal Stinger. Ah, new craft for the PU. Sehr geil. You will be contacted by some civilians on arrival asking you for help. So at this point, you have a choice. You can either bug out, mission over, or join the fight. This will be the first time since the PU launch that you'll be able to fight against Vandal aggressor ships. This fight will be intense. The player should be able to deal with them, but they will have to be prepared and they'll have to come back in to fight off this initial wave, and that won't be the end of it. After you fight off the Vandal ships, the mysterious inhabitants of the station invite you to come on board. Which Insect sort of will encourage you to do because it'll help further their investigation against what's happening here, why these QV stations have come back online. You dock your ship, you board the station, and it turns out the inhabitants here have a real surprise for you. The player will be immediately ambushed. These guys are not your friends. Of course, it's not going to be easy because the people that are inhabiting the station are going to fight you every step of the way. The fight will be challenging, but this definitely will be the warm-up phase of this mission. This will be the players getting a sense of what exactly is going on here, who these new people are. They'll be in unfamiliar armor. They'll be wielding unfamiliar weapons. And we want you to get a sense that you are in a new place, in a new territory, fighting a new faction. So after you survive this initial ambush, you get back in touch with Intersec, and obviously the question is, who are these people? Why are they attacking? Why are the Vandal attacking them? At this point, there's more going on here than anyone thought. The directive from Intersect is to explore the station and collect as much information as you possibly can. Along the way, you're going to get to explore some new areas. It's not just the space station. There's the disabled capital ship. There's asteroid bases nearby with obvious installations there, other forces that the Vandal have been attacking. There's a debris field. Explore the locations in any order you want and try to find out who these people are and why the Vandal are after them. You'll find new clues. You'll find ways to solve the puzzle of what's going on at the space station and find out what kind of loot they have for you now that you've beat them. And of course, this is a legally open station, so anything you find is yours to keep and sell, maybe even give to Wicklow. Maybe give it to Wicklow. Wer hätte das gedacht? This isn't just a one-time event, this is a permanent sort of mission that we're going to be adding to the game. You can go back and repeat this mission and find ways to do it even better, even faster. There'll be a different story and different flavor. Obviously, we can't have the same thing happen every time. There'll be other missions that Intersec will offer to you based on the evidence that you found. Now you know the real story, and you can start digging and giving more information to Intersec along the way. I'm super excited to finally see the Vandal in the PU. I'm excited to bring
cool fan dual ship combat to SC. Players in the PU will now get to face down these awesome ships and get a taste of like we already have it in Arena Commander, where you get to fight the Vandal Swarm, and being able to do that in the PU is going to be, I think, a heck of a lot of fun. So this marks a great milestone for us for not only pushing hard and adding great content this year, we're also being able to introduce the next star system and introducing the next landscape to tell new stories and add new gameplay beats into the ever-expanding universe. So we'll leave 4.4 there. If you're at one of the watch parties, please raise a toast to the great work that all the teams have been doing this year. And I'll be right back in just a few minutes to look ahead at some of the things coming in 2026. Hello, everyone, and welcome to the Voyager Bar in beautiful scenic Orizon, where the staff of Cloud Imperium Games Manchester is gathered for their very own CitizenCon Direct watch party. As the dozens of such events happening at locations around the world, we've gathered today to watch this sneak peek at just a little of what the next year of Star Citizen has in store for everyone. Oh, that was really good, everybody. I'm Jared Huckabee, your host for the festivities and for the show today. And let me tell you, it's not a joke. It's not a gag. Next week, we're hitting our 9th patch in 10 months. And then in November, we're going to finish out the year strong with the long-awaited arrival of the Nix system. And in case you missed it because you were chatting with friends, hi. It's not the lawless wasteland of Pyro many folks have been speculating, but an independent system with its own set of rules and laws and multiple ways to get there. It's an exciting time for everyone at Cloud Imperium Games because, as the architects of our persistent universe said at the start of the show, the foundational tech that we've been building for so many years has now unlocked us to bring more to Star Citizen than ever before as we continue our journey towards 1.0. Now, before we continue with the show, let's get a few housekeeping tasks out of the way. First, we're simulcast on YouTube and Twitch. So if you want the keen communities of Twitch or the 4K ultra high resolution of YouTube, you have your choice. Second, throughout the broadcast today, we want to see and hear what you have to say along the way, and you can tell us on social media by using hashtag CitizenCon. We're especially interested to see any photos from those watch parties that are happening across the globe, and we're going to find some way to bring a few of them into the broadcast later in the program. Third, we've also had a CitizenCon contest going for people to create their very own slice of life in the PU videos, and we played the winning entries during our pre-show countdown. The offerings were super varied. The idea was to work with a team to show the life of a miner or a hauler or a bounty hunter or whatever. But one guy just said, I'm gonna make a video about how awesome I am. And I respect that. So shout out Nocturnal Revenant. I don't remember if you were one of the winners getting an L21 wool from Kruger for their efforts, but you won the coveted Disco Lando Complete Narcissist Award. Good job. And to all the winners, I'm sure someone will either be in touch with you about your wolves or they'll just show up on your accounts. I really don't know how that process works. Probably would have been good to find out before the show, huh? He's so afraid. Either way, if you missed the pre-show and are curious if you won, you can check the replay after we're done here today. All right. I just realized that my bosses, Chris and Sandy, are sitting in a movie theater watch party in Switzerland right now. A completely captive audience. So real behind the scenes here. This is especially torturous for Chris right now because he's super excited about the next segment we've got coming up. Aren't you, Chris? And you're just sat there right now, forced to watch and listen to anything I say. Do either of you regret that decision so long ago? All right, so I've probably pushed my luck enough. Let's get to the next thing. When Nix arrives next month, it'll have Levski, the Glacium Belt, and the new Welcome to Nix operation we just discussed. But throughout 2026, we'll also continue to build the star system out with new features and new technologies that will not only set Nix apart and give it a unique identity from its sibling star systems, but continue to set Star Citizen apart from other video games altogether. Now, at this point, if you're running one of the watch parties, you're going to want to crank your speakers up for some brand new music from the maestro Pedro himself, and let's take a look at some of what the next year has to offer for the Nix system.
Diese kleine Diss zu Chris Roberts ist auch geil. At Cloud Imperium Games, we believe art inspires the best technology. And through the development of that technology, it pushes us to create even better art. When Genesis comes to the persistent universe starting next year, it will change how you experience every world. And not just in the building of the new planets for the Nyx system. We will also go back through Stanton and Pyro and reimagine them through the lens of our technology. Previously, and more traditionally, we'd create slices of biomes, like deserts or forests. This approach moved us forwards and got us this far, but solving the scale was always tricky. And for Star Citizen, we like to do scale on another level. Issues like seeing tiling from our height maps from high altitude, or the unpredictable blending when two biomes connected, were common. But ultimately, things just never felt right. Our worlds were gorgeous, but to us, they still sometimes felt like interpretations. Now, this was a super hard problem, which we needed to solve at the scale for Star Citizen requires. We challenged ourselves to emulate nature in the most believable way, and not just on a planetary scale, but to our level of detail. Also habt ihr gehört, nächstes Jahr Genesis irgendwann mal. With Genesis, we've made a complete paradigm shift to how we do things. Biomes are now created based on the physical data sets. Das mal so with the aussieht. assets being spawned whenever and wherever the correct criteria is found. So when you see a forest or a meadow, it's no longer because an artist painstakingly crafted it there. It's now because it simply wants to be there. It fits inside our rules. Geil. Genesis also ties into our other gameplay systems. Das ist hübsch, Alter. Our new planets are built from the information we create for our different datasets. Like height maps, humidity, Alter, guck dir das Gras soil an. type, soil mass, geology erosion data, to name but a few. This means you can now tell where to find valuable minerals as the geology looks like it would be suitable for it. Where scree piles exist below sheer cliff faces, and where rocks have broken off over time due to erosion. Of course, these new tools still give us the ability to direct the look and feel we want. The attention to detail, Don't touch it, don't touchy, sonst klatschi. The smallest flower is still our core DNA. Das ist krass. With Genesis, we can now keep that detail-orientated mindset as we focus on the quality. Sümpfe. And Sümpfe, it ja. provides the quantity. Ja, ob Wasser dann immer noch tödlich ist mit Genesis? Genesis provides our planets with the ultimate sense of exploration and adventure. Discovery in the purest emotional form. We want you to find that perfect place, with the planets providing an abundant resource to harvest. This is a major part of what exploration is for us. We want that feeling of finding a corner of the universe that you'll fall in love with, and where you want to settle down and build your home. Das ist die Grundlage dann auch wieder für Basebuilding, dass die Gegend halt auch geil ist, die du dir aussuchst. Into what we have built that allows Genesis to realize our vision. As a reminder, some of the visuals you'll see will evolve and change as we continue our technological development and hone in on the final look for Nyx. Das ist ja sehr ambitioniert, das Ganze. Thanks, Ian. So, in case it's not already clear, Genesis is our name for a group of technologies that are improving our ability to build worlds, refining those that we've already created, and ultimately expanding our persistent universe to the scale and quality that we all expect. I work on Planet Tech, so let's talk about how that's continued to evolve since our presentation last year. And instead of just highlighting some really cool biomes that we can create, let's go ahead and show how all this work applies to the upcoming planets of Nyx. So there are 3 planets in Nyx. Nyx 3 is a gas giant, and I think it's blue. It's not going to surface. I don't really know. Nyx 2 is a yellow, toxic,
It's got like this high pressure atmosphere, and it's like a very volatile planet with high risk reward gameplay. It's going to have some really interesting biomes for you to discover, but for now, just know it's going to be dangerous, because today we're going to focus on what we consider to be the hero planet of this system. Also es kommt dann noch nicht zum Anfang, aber es kommt im Laufe des Jahres dann. A rugged, remote beauty. It's got a diverse set of biomes, from weathered rocky mountain ranges to vast sweeping forests. Ach, das wird nix 1 hier, oder was? Krass. And from damp, expansive wetlands to claustrophobic, festering swamps. Okay. Also in nix 1 werden wir dann alles sehen, was Genesis so drauf hat, wenn es dann fertig ist. Our technology. In some cases, because the current tech couldn't do them at all, or because we want to completely step up our game for them. So, let's approach this planet in much the same way that you, the player, will, from orbit. The orbit appearance of the planets going forward is far more tied to what is present on the surface. Previously, we had different data that drove the orbital and ground coloring. That's because the orbit was designed to look like vegetation that we'd place on the surface, and the ground coloring was trying to be a mix of soil, rock, and the organic compound coloring that forms the kind of colors there. Now we author much more of the data in a unified way. When you look at Earth, you see blues and greens for ocean and vegetation, and brown or yellowy tones for sand and soil. We wanted to keep it as simple as that. The same set of textures and data that define the color of the soil. So wird das Spiel nächstes Jahr umgebaut in manchen Bereichen in den neuen Planeten, die kommen. We then assess the presence of vegetation and competition between different species on each part of the planet, and use that to blend in tones of green, including variations due to species health and the current season. This creates a far more complete image and allows you to identify features, geologies, and potential points of interest all the way from space. Let's go down to the surface and start with something closer to what you're used to, but in a whole new light. Boah, wird das hübsch. Oh, wenn das nachher so aussieht, Alter. Eieiei. When we approached the surface of the planet, we wanted to start by focusing on just the soil and rock. One of the things that was missing from our terrain previously was simply In-game-Grafik, das kannst du nicht ausdenken, Alter. Looking at our contemporaries, we lacked detail at the ground scale. To combat this, we've added a new layer of data. That layer is called the medium tiles. These are intelligently placed on top of the existing 4-kilometer terrain tiles based on slope, soil type, and other erosion data. And these medium tiles don't just create height changes, they also bring in local erosion data both for soil and bedrock size values. And this gives us a whole new level of terrain detail, of scale, and allows us to create far more unique locations across the planet. So now that we've nailed the surface, let's have a look at adding some rocks. We've now got 2 major contributors to the rock content of our planets. Firstly, long desired feature, cliffs. We are adding large scale, very detailed to all our cliffs based on the geology at a given location. This adds an exciting new dimension to steep slopes that we simply couldn't get before. The second is a big one for you ground vehicle enthusiasts. Rocks are now found not scattered everywhere, like spilt popcorn at the cinema, but only in places you'd expect to find them, thanks to a brand new rock scattering algorithm that isn't annoying as hell. Using physical data generated for each large and medium tile, now rock distribution makes sense and has a physical basis. So if you're still crashing into them after this comes out, that's on you. Hey, guck mal, Karenite. The rock assets themselves have had a glow up too. Da gibt's Karenite auf nix 1, mitten so in der related to a Gegend. particular geology that look like they originated from the same source. And this ties into how we'll be distributing minables in much more interesting ways too. And rock. So now that our base terrain and rock scattering looks good, let's add some vegetations and explore some additional biomes. Boah. Nyx One's forests and grasslands are full of trees,
various grass species, rock formations, and they're found in all sorts of elevations like mountain valleys, open plains, and dense meadows. And when we start to add a bit of fresh water, they begin transitioning into more wetland-type biomes. And while forests are super cool, schau ich mir gerade an, ist let's das krass. focus on the grasslands and wetlands today. So, how are we making these look so great? Obviously, we've had grass before, but never meadows of it. Because until now, we haven't been able to spawn grass in large enough quantities or effectively represented at distance. So we're stepping up our game in terms of spawning, shaping, and shading grass. With Genesis, we now leverage GPU spawning to create vast quantities of assets across all biomes, whether it be dense meadows or more complex collections of ground cover like you can see in these wetlands. Oh, auch hübsch. We are also able to fit our grass tiles to the ground by conforming them to the unique terrain underneath. Now we can finally cover complex terrain shapes with grass and ground cover assets, and as a result they are now gravity aligned, meaning each blade is oriented as you'd expect and not sticking out like before. Next, let's take a look at how we light our grass. Now, as in real life, the shading of a grass blade, or indeed a whole field of grass, is lit very differently to like a flat surface. We now use a solution that shades meadows of grass far more like fur or hair. And this, if you think about it, makes sense. At a distance, a field of grass is far more like a carpet or cloth than a flat surface. This improves how our grass looks from a near perspective, as well as bringing us nicely into how we're solving the distant representation of grass. Ich finde den Sand auf Damer ja jetzt schon geil. Überleg mal jetzt, dass du das mit Gras irgendwann auch noch... One of our biggest achievements with Genesis is allowing us to build beautiful biomes out of flora. Der Screenshot-Simulator geht in die zweite Stufe, würde ich sagen. Like, can I say Lego? No. Too late. But in the past, this broke down very quickly when objects simply disappeared when viewing the same biome from 10, 20, 100 kilometers away. Because we don't hide planetary transitions and allow you to view complex regions from very large distances, there are almost infinite perspectives from which you can see a location in Star Citizen. So, how can we afford to evaluate complex spawning logic at runtime for the entire swathes of the planet? Enter the virtual terrain. Virtual terrain, or VT for short, is how we now cache and represent our terrain at varying scales. This has been the enabler for all of the lovely advances in terrain complexity and asset spawning we've shown so far. And it's also how we now evaluate and represent vegetation from a distance. When creating the VT for each part of the terrain, we assess if vegetation has covered the ground, and if so, what shading should be applied. For all of our biomes, we're now able to use the same shading model for the distant representation as the close-up asset, whether that's our lovely rolling hills, some more dramatic rockscapes, those muggy wetlands, or even our festering swamps. So yeah, we didn't forget about the swamps, and they're coming to Nyx 1 as well. Built using the lessons learned and all the technologies we've developed, these swamps now spring into existence from the planetary data. This biome combines all of the elements from the other biomes we've shown you today, from water interaction, denser spawning, unique ground coverage, and I think it creates something really unique. Anyway, that's our update on the Planet Tech portion of Genesis and how we're using it right now to sculpt the identity of Nyx 1. And I hope you're as excited as we are to explore this and everything we haven't shared yet next year. Next year. Also was sie nächstes Jahr teilen As you werden. can see, Genesis is now inspiring everyone here to create planets of the quality
and believability we've always strived for. A meeting of technology and art that I truly believe will set our worlds apart from anything we've done before. And with that said, let's move on to a little travel between systems, literally. Up until now, our mission system has been specific to the star system you're in, meaning a Stanton mission has to take place in the Stanton system, and a Pyro mission has to take place there. We've never been able to link these together, but with the introduction of our third star system, it's time for this to change. And that begins with the introduction of interstellar cargo. What are you talking about today? System-to-system hauling missions. Hauling is back. No one said hauling was gone. You guys even play the game? These are exactly what they say on the tin. Missions where you're going to start in, say, Stanton and end in Nix, taking various volumes of cargo between the stations. So there'll be high volumes of cargo that kind of fulfill the purpose for the Hull C and the other series of Hull ships. And there'll be a few sort of more direct routes. So you might pick up some cargo from Ruin Station in Pyro and go through the jump point to Stanton and drop it off there at one of the Helios. So if you've never sort of experienced the jump point or going through it, these missions will require you to. They're no way limited. You can do them in any sort of ship you want, any size of ship. I'll be doing them in my Drake cutter myself, between Stanton and Nix. Just a Drake cutter? I've got a few ships, but the Drake cutter is really cute, so. Was hauling mit der Cutter? One thing that we're looking to add with these interstellar missions is scripted combat encounters where you can be attacked by NPC ships. Maybe the mission giver has tipped off some pirates who are looking to get a hold of that cargo, as well as express missions, which means the deadline timers that you're used to in the regular hauling missions might get really tight and you've got to learn to be very fast. All of the love and care that has gone into hauling missions so far, with the logistical network and making sure they make sense within the themes of the systems, just as much love has gone into the interstellar missions we're making now. Tja, dann bringst du halt Sachen von einem System ins andere. At the start of the show, we said we was going to build out the Nix system right in front of you after 4.4 launches next month. And while we want to keep as much of what we're doing behind closed doors, so you can discover it for yourself, in-game and on your own, we still are excited to share with you a brief look at one of our up-and-coming locations we're calling Rockcracker. Ein Rockcracker. Okay, so Rockcracker, Jared, is our internal name. Rockcracker is where you have to crack a rock. It's a big rock. You want more? So way out into the Kiga Belt, you'll find these old QV breaker stations. These were originally industrial facilities breaking apart large asteroids and mining them down. But since they've been mothballed and been left abandoned. So you're going to have to find your way inside and thinking about how do we bring this facility back to life. Oha. It's not just about flipping a switch. As you bring these stations back to life, you'll be lighting the beacon and calling attention to these long forgotten places. One of the main features is the laser head, which will require certain things to get working. It's up to you and your friends to find how to get in. There'll be a variety of options. Whether you're discovering the bowels of the station and mining your way through long-forgotten tunnels, or you're going through the main laser entrance. Now, as you're traversing through the facility, you'll find the old engine room. Now, there may be ways to bring the facility back to life, kickstart the engines, and bring power to different parts of the facility. Maybe eventually bringing the laser back online and cracking some rocks.
The secondary gameplay loop is FPS combat. You're not there by yourself. There may be squatters and outlaws in these stations trying to stop you from what you want to do. Das hier ist ja ein geiler Mission-Gameplay-Loop. Musst du die Station wieder zum Leben erwecken? Das ist ja krass. So you've found these old facilities, you've brought them back to life. Right. You've systematically brought power to various functions of the facility. You've activated the laser. You've fired the laser. You've broken apart the rock. And then you'll be able to fly your ship inside and see what's there. So you fly a ship into an asteroid? Yeah. You just get into your ship and fly in and start searching around and trying to find the pieces that you want to mine. So wie Align and Mine. Nur halt nicht ein Loch in den Boden schießen, sondern den riesigen Stein cracken. Whenever you want to. This content is for players who enjoy mining, who enjoy exploration, investigation, and don't mind a little bit of FPS content while they're there. It will be a very new experience compared to any other asteroids, because this one, kind of like Alan and mine, will crack open and show its secret. And one presumes you can make a decent amount of scratch. Arthur und nix, quasi. Asteroid that's big enough you fly your spaceship into it. It wouldn't be worth doing if you couldn't make a good amount of coin. Yeah. Making promises for the econ team. Yeah. They've got to balance it. It's for people who want a lot of minerals. When crafting comes in, when all the other mechanics and features that we want in the game for 1.0 come in, it will be a place where like an organization or a group of like 5-6 people could come and just get a monumental amount of minerals. Bin ich mal gespannt. Monumental amount. So that's a look at some of what's coming over the next 12 months. In addition to what we've shown, there'll be new mission packs tailored to the People's Alliance and their struggles. There'll be events that invest you into the evolving storyline of all 3 systems we'll have in the game. And of course, when we begin populating these with new planets, there'll be a whole host of ground-based POIs, settlements and structures inhabited by those trying to make their way in the verse. And all of this in service of building star systems that complement the massive corporate yard of Stanton, the lawless ganking of Pyro, and now the new frontier of discovery for the Nyx system. Should I say ganking? You already did. Already did. Good job, everyone. So yeah, a whole lot to take in there. Interstellar hauling is the beginning of a massive expansion to the mission system that'll let us connect these 3-star systems like never before. What else we got? Rockcracker. Rockcracker is just one of the next operations that'll be coming to the Nyx system in the first half of next year, where you're gonna fly into an asteroid and do that thing that miners love more than anything else. Complain about PvPers getting in their way. No, I'm being told it's mining. It's mining. And of course, one of the most anticipated features coming to Star Citizen, Genesis, and what that means for the planets of Star Citizen, including the ones already in there. So let's talk to Will Hain and find out more. And I'm just remembering that Will Hain is in France at the watch party. Okay, France. Ask Slarty Bartfast over there how they're going to use Genesis to update the planets and moons of Stanton and get back to me, all right? And see if we can get some fjords. What else we got? The CitizenCon Digital Goodies Pack. That's a hard thing to say. That went up for sale a couple weeks ago and has a whole bunch of mysterious items in it, and that's where I can tell you now that almost all of them are tied to the Nyx system in one way or another. So let's find out what's actually in there. There's a gunship flight suit and helmet, 2 armor sets from that mysterious faction causing a ruckus with a van duel, and an Intersect BDU sweater and outfit, a couple of crazy weapons that I'm certain we're going to learn about in just a few minutes, some slick Levski swag, and finally, to celebrate the long-awaited addition of the Van Duel to Star Citizen, a cool Van Duel knife and adorable plushie, which I swear to love and squeeze and cherish forever.
So yeah, it's a pretty solid haul for this year's digital goodies pack, which you can still pick up right now on the RSI store. So now let's go ahead and transition into our next segment. Much of what you see in the show today has been the culmination of a lot of people's work in... What's up? All right, I had a dream about like this once. Yeah. Okay, so against everyone's better judgment, the thing has finally happened. Can I help you? How do you think the show's going? Good. We're getting the Nick star system and the Vandal are coming. Kind of been a lot of Nicks, right? Well, yeah, but it's a major milestone and it deserves a major showcase celebrating everybody's hard work. And you got more, right? Well, yeah, there's spaceships coming up. Cool. Wow, it's like they only scanned the original community portion of me. If pictures steal Jared your soul, in-game, imagine what face scanning and PCAP does. Well, this has been super cringe. So I'm gonna head out. Bye. Oh, regular CitizenCon is still better. You should have done that. Of course. Thank you. Part of me that isn't a soulless marketing puppet. Geil gemacht. Let's just go to some spaceships, shall we? So gut. Hi, my So, name's es John ist so Coonan, lustig, I'm der the vehicle Typ. director here at CIG, and welcome to Talking Ship. Oh, where yeah. We're going to talk about 3 new ships coming to the persistent universe. 3 new chips. Ooh. The last year has been pretty hectic in terms of vehicle deliveries. I think we've delivered the most we've ever done in a 12-month period, and we've covered all the way from tiny little snubs all the way up to capital ships. We've kind of filled out a few little gaps. We've introduced some new ships by some old manufacturers. You had the Polaris come out, and obviously people have enjoyed playing with that. We snuck the Idris in without none of you expecting it for a while, and it's been a busy year. It's nice to start revisit some of the older catalogue and some of the bigger ships again. I think my favourite ship from the last year is a tie between the Wolf and the Golem. Favourite ship in the last year? Probably the Wolf. I feel like it's the obvious one. I'm trying to think of something else, but I really like the Wolf. Everyone's mentioned the Wolf. The Wolf's everyone's favourite. The Wolf, obviously, a return of Kruger, a completely new aesthetic to the game. The Wolf was, you know, it was kind of everything we set it out to be, and it revived an old manufacturer. We've not seen anything from a while, so yeah, I'm going to say the Wolf. The Golem, I think, is just an incredibly well-formed ship in such a small package. It really just shows off that Drake aesthetic, giving you the absolute bare minimum needed to perform a role. I honestly do really like the Zeus. I think it came out really well. It's kind of hard to pin down a favourite, to be honest, because we've released, you know, a lot of really cool ships. Next year, we've got some super exciting ships coming up. We're ticking off a few big ones, which is good. We're going to see, again, maybe some ships from some manufacturers that don't have that many in their lineup. There's a few big challenging ones starting, so they're good. A breadth of ships, should we say. The 3 new ships we're going to introduce today all tie in some way to the primary factions fighting over the Nyx system. We'll start with the People's Alliance and Anvil Aerospace. Oh, Anvil. Anvil is a very military-based brand. It's been a brand that's in Star Citizen for a long time, fighting for lots of military contracts and lore, often up against Aegis, and to the point it actually beat Aegis in the past. You will be familiar with a lot of their ships' designs, such as the Hornet and Lightning. Earlier this year, we introduced the Anvil Asgard, based on the Valkyrie chassis, which is an extremely popular offering. And this year, we're bringing the concept ship we introduced last year, the Anvil Paladin, to life. The Paladin is a gunship from Anvil Aerospace designed to support ground operations. A gunship is a ship that's designed to sustain a sustained firefight while dealing a lot of damage, also taking damage. We don't have a lot of gunships in the game. They're true dedicated gunships. They are quite a tricky archetype to control in game without being too powerful. It's designed with a lot of firepower and high armor and health, but very low maneuverability. It's multi-crew. It's just built purely for battle. It's got lots of armor, lots of guns, big guns. It's got a very similar squat kind of form to the Valkyrie. It kind of reminds me of, I guess, like a pit bull. Obviously a very menacing silhouette. It looks quite forward-weighted in its stance.
it feels like it's coming towards you even when it's just sat still, and I think that's something that helps with it feeling intimidating. If we swing round, following the ship round clockwise, what you'll then see is the first of the side turrets. If you notice the canopy, you'll see that there's a fairly thick space between where the glass is and the hull exterior. That's because it has deployable armor, which can come out and give you a little bit more cover while you're actually attacking the target head on. It's got these really nice kind of dual connected wings with the turrets out on the sides, just to try and give as much kind of range for those turrets as we can get. Which is controlled by one of the 2 remote stations underneath the bridge. If we come around to the rear, you'll see a rail. Now that rail mounts the main turret of the ship, which is controlled by the co-pilot. So you've got full 360 coverage underneath, full 360 coverage on top with it, and then the side turrets also have 360 coverage that way around and 180 out sideways. So really you have, between the turrets, pretty much 360 coverage in all directions. Krass. Das könnte auch ein schönes Schiff werden. The unique things about the Paladin is all the turrets are remote and all the crew are located in this one central 2-story room. A lot of our other gunships, the crew gets scattered across the ship, but with the Paladin, you're all sat together with a nice, cool experience, so you can really feel like you're playing as a group. You've got the pilot, co-pilot up top, and you've got the gunners underneath, and I think that helps with the intention of what the ship does, because you've got this really nice kind of like gunner viewpoint down, kind of giving this lower coverage. We added a glass floor just to keep the 2 connected. I think that really helps with the feeling that you're all working together and communicating. That said, if you don't have the ability to fully crew a Paladin, you can still fly it and engage in combat solo. Obviously not as good as if you have a full crew, but you can't always guarantee your friends are going to be online. As a solo ship, it's pretty capable of doing a variety of missions within Star Citizen. So if you want to run this ship solo, you can take on combat missions that, say, other heavy fighters like the Scorpius or other ships such as the Drake Cutlass could do. Coming aboard the Paladin, you enter into this sort of armory ready room area. You have a variety of suit lockers and weapon racks in this room. Everything's very militaristic, stripped back, simple. It's a very functional space, but you'll find everything you need in there. One of the improvements from the original concept is we've added a small dedicated cargo bay area, allowing you to store actual SCU crates. Forward of that is the route to the lower gunners, and then upstairs you have the bridge area, and then off that central area you have the dual living quarters, one on the left, one on the right, and then at the rear you have the main sort of engineering area where the majority of the components are. Also within the upper traversal area you also have a little breakout area with seating, food machine, toilets, etc. I think it's a very cool looking ship. I think we did a really nice job of taking what was there in the concept and adding an extra level of detail and trying to kind of push things forward. I think it hits the nail in terms of a really solid military ship. It's really complementary to some of the other ships in the Anvil lineup, so something like the Valkyrie, where you've got this big drop ship. You know, the Paladin's there just to make sure it's safe, make sure no one messes with you, and just basically scare people away. The thing I like most, I think, about the Paladin is that it's very clearly got a crew of 4, and they all kind of work and operate under the same conditions. You know, the pilot, co-pilot, and the 2 gunners, they're basically all equal on the ship. There's one toilet, everyone's got the same style of bunk. When they're at work, everyone's at the front of the ship together. It's really odd to me that you call that, you like that there's one toilet for 4 people. Well, you know, it's you all work together. You're all equal at work. You're The toilet seat never gets cold. Toilet seat never gets cold. Yeah. So that's the Anvil Paladin. Whilst originally a military-built craft, it's the perfect ship for folks on the frontier trying to defend against threats. And talking of threats, let's move to our next ship, a replica from Hesperia. Oh, Hesperia. Hesperia are a high-end manufacturer. They specialize in recreating exotic and particularly alien spacecraft. Effectively what they're doing is they're remanufacturing them, making them a little bit more suitable for kind of human flight. And the latest offering from Hesperia is the Vandal Stinger.
Stinger, okay. Big, scary space aliens. They're like 7 foot tall, evil war race that sort of Esperia Stinger, absorb it, fuse it all together into their own needs. They are the relatively nasty aliens that you sometimes hear about and haven't seen much of yet. They also make really cool spaceships. The Stinger as a Vandal heavy fighter was reserved for their higher tier sort of ace pilots or high-ranking members within their clans. The Stinger is a competitor to something like the FA or, I guess, the Scorpius. It packs a lot of firepower. Okay, so a heavy fighter. Quite a large frame, so it's a very, very tanky spacecraft. The firepower is almost unrivaled in terms of just both the number and the size of them. So it's there for players who don't want agility. They don't want to be in and out quickly. They want to be there brawling with big guns and taking all the hits. 4 size 4 One oder thing so, ne? Esperia have done differently with the Stinger is they have done away with the majority of the bespoke weapons. They heard everyone's complaints about the glaive and blade and have stripped off the original Vandal weapons to allow customization for standard human weapons. With the exception of the single size 5 gun. Because it was too well integrated into the hull, even for Esperia to remove. All the additional weapons are generic mounts, so they can be swapped with any of the existing lineup that we have in the game. By doing this, it provides greater flexibility to the end user, and this is something Esperia wanted for the civilian market. For that one bespoke weapon, the size 5 plasma cannon, functionally it is the same as the existing size 5 plasma cannons on the Scythe and Glaive, but it is a sort of Gen 2 model and wraps it in a different aesthetic compared to those models. You'll see they're very much older Vandal styling. This is much newer Vandal styling. Ach krass, die hat noch eine eingebaute Bespoke-Plasma-Weapon. Okay. Wie viele Waffen Our hat job dieses as Schiff? the vehicle art team on the PU was to take the Stinger from the squadron team and prepare it for life in the PU. We took an opportunity to take, this really well-established art style and, add extra details where needed. So the exterior is a real blend of these kind of hard surface, kind of rare alloyed kind of wings, and then underneath this real kind of organic structure that kind of webs all of the ship together. It connects the thrusters in, it connects all the kind of underside of the vehicle and pulls the whole ship together. You can tell it's very different from the Vandal ships that are currently in the PU. If you take, for example, the way the cockpits are constructed. Up at the front, we've got this big kind of bubble dome that gives the cockpit quite a unique shape compared to some of our other ships, and also gives the pilot a unique position within the ship and kind of gives great visibility out the front. Boarding the Stinger is a little unusual compared to other ships, obviously being alien in nature. You're going through a ramp at the rear, and at least you're kind of straight up into the belly of the ship. There's Geil. lots of organic detail, rib cages, kind of strange alien forms. On entry of the cockpit, the seat kind of comes down towards you, and you kind of climb over the back of it a bit like a motorbike. You're basically riding into bei der the Blade. cockpit. It feels very much like you're being carried inside the cockpit. Into the traditional Wie bei der Blade, da sitzt er auch drauf wie auf dem Motorrad. Ich glaube mal, F8 muss gehen. The team's done a really good job of making something that feels different, it feels alien, but it suits our lineup of ships and it suits our universe. I think the guys did a really good job of respecting the direction and vision from the original Stinger and Vandal ships and Squadron. We've tried to take a lot of inspiration from movies and other science fiction material, but I think it sits well within the Star Citizen universe. So we have the Paladin for the People's Alliance. We have the Stinger for people that really like Vandal and want to try and pretend to be them. But what about the other mysterious faction we have running around? Tja. So Gray Chowdhury got his start as he was working at a cargo center out in Odin. He started being able to get his hands on some stuff that other people couldn't, items that necessarily you couldn't find on a store shelf, but you wanted anyway. I think Gray is interested in, happy customers. Gray just sees themselves as a conduit to get these things in the hands of people who would appreciate them. And I think that his latest offering is really going to turn some heads. Jetzt kommt's. Was ist das dritte geheimnisvolle Schiff, was rauskommt? So the Shiv, well, we don't really know what it is, to be fair. It's what happens when someone who is a genius at
aeronautics and ship assembly is given free rein to do whatever they want. It's the best of whatever they can find lying around, put together to make something truly unique, wonderful, Die Karte ist auf Steroide. and just released out into the universe. Es wird ein Drake-Schiff. Guck mal. At first glance at the exterior of the ship, I think most people will probably recognize there is more than a fair proportion of the Cutlass Wie geil. visible there, but it's had quite a few changes to it. As you look a little bit closer, you start to pick out elements from other ships. You've got, you know, main thrusters that are from the Valkyrie. Even the bits that are obviously a Cutlass have had panels welded on, panels removed. The top turret, which is now remote, is just this hodgepodge amalgamation with multiple other ships' turrets. And then the changes continue onto the inside where, again, it sort of feels Cutlass-like, but then you'll find there's bits of Crusader ships just integrated into the wall instead of what was there originally. It has lost its side entrance, Patchwork some of its ship, cargo Alter. capacity, but what it's gained is it's gained visually. Drake more Cutlass powerful Patchwork heißt die thrusters. dann, oder? It's gained a really kind of nice set of belly thrusters. Geil. It's upped its firepower. As ever with the refined work from Gray's Market, you can see that great care was taken to the health and safety to ensure that there's no trip hazards anywhere. There's like loose cables, panels are exposed. If you look carefully, you'll notice there are like tools laying around in the cockpit. It's gained a toilet. Ein Eimer. Yeah, it's one for doing stuff, and then you need a second one to wash your hands. It's not an animal. It has very much taken that ethos of Drake and moved it down a level, which I think is quite an achievement. Just look at this thing. How do you even begin to describe the madness that created this? Ja, It's the Madness. Shiv. Damit habe ich überhaupt nicht gerechnet. This is something new and different for Star Citizen. Where did it come from? I'm not going to answer that. Just nothing. Just no comment. Gray goes to places and talks to people. I mean, you know, there are just many ways to find these things that, you know, I mean, are they legitimate, you know, manufacturers? No. Are they operating on the right side of the law? Maybe not, but, you know. Das ist quasi die F7 von Drake. Does Gray have a motto, an ethos to live by? It probably comes down to, don't ask where I got it. Don't ask how we got it. Don't worry about it. Just ask if you want it. I think the Shiv is for someone that is looking for something a bit different, a bit away from the norm, that just wants something that's unique. It's definitely for people who like a rustic aesthetic. It's a fun ship. Mint But condition. It's also really strong, Mint to be honest, condition. and it's absolutely a statement. Ja, wie heißt sie denn jetzt? I'm happy with the 3 ship offerings. They are obviously very combat heavy. There's something we wouldn't normally release all at once, but honestly, all of them are a different statement and they're all cool. As always, super excited to release these ships into the game and just see how players react and play with them. It's always fun to see the quirks and the shenanigans that people get up to with them. So that's Talking Ship for another year. So. Yeah, you can't do that thing with Lexi. Talking weapons. So I've just been informed that we have to do a bit of a timeshare agreement this year. So we have to throw it over to Alexi for Talking Weapons, which is an extremely original name. Die haben aber nicht gesagt, wann das Schiff rauskommt. Oder wann die Schiffe rauskommen. I'm talking about the new edition that came out in October. The non-weapons are essentially the weapons that does not have a manufacturer, the weapons that you can think of that were made by space pirates. Gray sells whatever he can sell. Sometimes he gets his hands on some weapons that come from unknown origins. He will sell things that no company in their right mind would ever make. These are the most kind of like scrappy and taped together and the most kind of like pyro-ish weapons that you can think of. Right now we're releasing 3 new weapons. Rocket launcher, the LMG, and the long-awaited Space AK.
Space AK, yeah. I think this is the one that not only is the most in demand, but I've been politely badgered about the most. It's a fun rifle that basically fires energy and ballistic in sequence. So your first shot will be your ballistic, your second shot will be the energy. You'll see on the top of the art, there is a bolt that cycles the rounds, and that goes off with the ballistic shot, but it does not go off with the energy shot. And that is just like a really fun way of making a weapon work in kind of like a scrappy, glued together kind of aesthetic. The LMG, this thing is a really fun, slow firing, hard-hitting beast. It will bring the 50 cal, and the only other weapons that have 50 this cal right now in the verse are the Bearing sniper rifle and the Coda. Honestly, if you even get hit by one, you just instant tier 1 Also Kaliber 50 ist eigentlich panzerbrechende Munition mit für Sniper und so, ne? Und das hast du jetzt in einem LMG. You know what? We made all these really complicated, fancy guns, and some people just want, I want a slow firing rifle. Give me a scrap together box that fires the biggest thing you can possibly find. We don't have a rocket launcher of this caliber. It will be 3 grenades straight together that you pull into the tube and fire towards your enemies. The cool part about it, it will have an arming distance, so you will not be able to just point it towards an enemy. It's also going to have a lot of spread. So essentially, you're going to have to get very close with your launcher to be able to blow up ships with a single payload in it. You can't actually aim with the apparatus, because you've got the tube on your shoulder, and you try to aim it, you'd have to physically put the tube in your head. So we were like, oh, we can't have an aim apparatus for this. And then we realized, like, it's in the spirit of being a tube that you can't use the aiming apparatus, and you just kind of like, all right, I think that's the middle of the screen, I'm going to hit it. It's in the spirit of being a tube. Super geil. Are we gonna talk about binoculars? Binoculars are really cool. We don't have anything like this in the verse, and I think it will be really convenient to use something that's dedicated to look for the things, especially far away, instead of using your sniper scope, for example. Will the binoculars have glint? I'm not aware of this one. Probably not, because binoculars are not something that you need to be aware of. It's really funny because obviously, due to glint gate, as you know, I beautifully internally call it, basically there was a lot of community feedback basically saying like, oh, I really like spotting people. I really like playing a spotter. And essentially I was like, oh, this community wants to be able to spot people from distances. And what can we make gadget-wise that doesn't require new features? And it was like, binoculars. And I prototyped a thing which essentially was just a scope in a hand, and it worked. So we've got some really cool binoculars coming that allow you to spot people from distances. And how much damage do the binoculars Sind schon flight ready, die 3 Schiffe? Depends on how you throw them. Thanks, Alexei and Zach. That's the end of this segment for this year. So Aber that's talking ship ob es jetzt eine and Night Vision weapons, hat, haben sie immer noch unless nicht gesagt. Anyone else is going Fernglas. to tell me something else? It's been an exciting year, and I think the next year of ships is going to be even more exciting and expansive than this year. Wow. Ja. Nice. Well. That is an eclectic bunch of combat ships for the verse, and they're all available right now up on the RobertsSpaceIndustries.com store. Also, any minute now, there's going to be a PTU drop that includes all 3, so you can fly them now ahead of their release next week when Alpha 432 goes live. 3 combat ships. I wonder if they'll have any additional uses coming up later in the show. That's a hint. All right, what else can I shill? Oh, there's merch. We've got these cool new Levski desk mat things. These are always popular. There's some Levski metal posters on the store, and of course, love them or hate them, but you can't avoid them. There's this cool new Wickelo's Emporium t-shirt. Yeah.
There's also a page published earlier today with a bunch of links to offerings from our third-party partners. From eye trackers to gaming chairs to voice packs to spaceship models from new partners like Planet Ring and Pigeon Spaceport and more. You can find all of that on the RSI website as well. And what else can I show? Oh, for those of you who are at watch parties, where is it? Challenge coins. Who doesn't love challenge coins? There's these lovely Levski themed challenge coins if you're attending one of the 9 official watch parties around the world. There's also a digital one of these in the goodies pack, so you check those out. Don't leave today without getting your Levski challenge coin. All right, what else can I show? Now I'm kind of tired of shilling. All right, let's find out some more about where we are. Simon, can we move? Can we do it? Oh, yeah, look at that. Okay, here we go. Pardon me. Here we go, excuse me. Hi, how you doing? Hey, that was my best angle. Hey, I gotta be careful. Last year I took 3 steps and tore a muscle. All right, so this is the 9th floor of CIG Manchester's Just halt gesagt, moin. Habe ich das richtig verstanden, dass es jetzt einen Sniper gibt? This is the room where we have lunch every day, and if you get here early enough, croissants, if the weapons team hasn't stolen all of them. Danke, Chris. Over here, we got some cool mannequins representing different aspects of the game. You got the ever-present, Hurston security armor over here. That's really cool. Wow, cool. You got your Duster's armor right here. You got this guy from a game that we're not talking about today. The marine armor, yeah, it's all pretty cool. And then when you come over here, got a nice little recreation area. There's some sim pits over there for people who need to test that kind of stuff. We got this cool Krigeri Bengal carrier. Come over here, shoot it. Go down the Boah, mouse guck mal, here. krasses Modell. Cool. I'm gonna go over here. Can you see me? Hi, Mom. All right. So yeah, and what are you doing, Richard Towler? All right. I thought John went to Washington, D.C. Let's see, what else we got? We got cool Voyager bar here. This is where we get all kinds of breakfast goodies, coffee, stuff like that. Hey, who remembers the big coffee controversy of 2016, where everybody took to Reddit and pondered the question, do devs deserve coffee? I do. You want to see what next year's big controversy is? Check this out. I'm gonna come over here. Do devs deserve coffee? Welcome to the Stargarita machine. Yeah. Stargarita. Do devs deserve frozen deliciousness? I don't know. Go to Reddit and let us know. All right, let's see. Let's go over here. Competition winners. Competition winners. We have the list of competition winners. Can we put that on the screen? Yeah, sorry, competition winners. Remember the competition for the CitizenCon winners? The people made the videos, and we gave them a Kruger L21 Wolf. We actually have the names. They're behind me. Look. Oh. All right, that's cool. Also, everybody's got food. Do I have food here? Oh, somebody's supposed to save me pizza. All right, so we got. Oh, you guys saved me a lot of pizza. Let's see. There's like 3 different kinds of pizza here. What if we just combine them into like a challenger situation here? That's a CitizenCon throwback if you're not familiar with it. So I have now crafted my own pizza experience. And that is a terrible segue into our next segment. Gemma, Gemma, are you there? Yes, Jared. Can we fire up the FPS crafting segment while I try to chew this off camera? We sure can. Roll, BT. Let's go to that. Crafted experience. Star Citizen, at its heart, will always be an enormous sandbox experience where you can set out to tackle the universe in whatever ways you want. But that doesn't mean we can't shape parts of the universe here and there to better suit our needs. That goes for both you and us. Let's start this part of the show with a look at how crafting is going to change everything from resource gathering, refining, and even combat when it comes online in the next few months.
neue Schiff ist nicht von Drake, sondern von Gray. Is going to be quite small in scale. We're going to use it as a kind of a concentrated effort to allow the players to experience the initial UI, the flow of gathering materials that have different quality, and using those to craft items which are better than what they have currently in the game. The first version is going to be primarily FPS items that you can craft, weapons and armor. For Star Citizen, crafting is our primary progression mechanic. Star Citizen isn't your standard MMO. We don't have levels. We have ships, we have gear, we have things that you create in the world, you perfect, you research, you improve. And those items, those ships, those vehicles, the armor and weapons, that's how you progress in Star Citizen. Crafting isn't just a progression mechanic for creating new items. It's also a fundamental change to how we handle resources in the game. The materials that you collect, how you refine them, quality matters. Crafting the weapons, you'll be able to have some quality materials to influence the item stats on those weapons. It'll be somewhat random, potentially weighted on the location of the material. Some will have a higher chance of higher quality. And once you take those materials to your crafting bench, the fabricator, you can use them to craft, and the different attributes will be increased based on the quality of the materials you use. It's not just iron ore anymore, it's iron ore of the quality that you know will get you the stats for the item that you desire. And it's not just mining, it's essentially every resource we can get our hands on. To support this, we also need major changes to inventory so that all of these new resources that you're collecting, you can see what you have, you can order it better, you can understand what you have in your inventory. We won't have the new refining crafting system yet. We'll be using the existing ones. Those will pass the quality through into the refined materials, which you can then take to your crafting machine and start making your personal items. Once you have your blueprint and your quality materials that you've refined, then you can put them together on the item fabricator. This will be pretty much what we showed in last year's CitizenCon, with the UI letting you assign your quality resources to different aspects of the item. Once you're happy with what you see on the preview, you'll be able to click to craft, and it'll get queued up, and your result will be produced sometime later. You'll be able to get the new crafting machine from shops in most landing zones. You'll be able to bring it up on your freight elevator and use it in your personal hangar, or tractor beam it around and stick it on a ship if you want to use it from there. There'll be a small amount of blueprints you get credited to your account just to test and mess around, but the vast majority of them will be earned through missions, and then you can use that blueprint to craft the item that it is that you've got the blueprint for. So it should be a good reason to go and test all the different various missions in the game. The advantage of crafting your own items is that they'll be better than anything that you could buy from shops. Oh, cool. You'll be able to increase and improve item stats that are relevant to your gameplay. Maybe your gun will shoot faster, maybe it'll do some more damage, or your armor will have greater resistances against environmental effects or incoming fire. You might be wondering, what about the upgrade and research? That will be coming in a subsequent release. We're happy with this initial scope for crafting. It's going to be so valuable for us as devs to kind of get the metrics in, get the feedback in, because then we can make the changes that, you know, they only become obvious, so to speak, when you have kind of mass amounts of data and mass amounts of users using it. So I'm very excited to get it out in the wild. It's our intention to get crafting out on tech preview by the end of the year and get the testing we need so we can release it when it's ready. Okay, release it when it's ready ist schwierig, aber ja. So, that's one way you'll be crafting your own experiences in the Star Citizen universe. But what about us? Where do we get to hone in and craft a bespoke experience here and there, specifically tailored to individual or small group play? Well, that's where instancing comes in. And I'm going to let Benji tell you a little bit more. We're bringing instancing to Star Citizen in 2026. Why are we doing it, and how will it work?
So if you've played any content in 2025 in Star Citizen, you know that most of these areas were in actual PvP zones where other players could interfere. Instancing is a means to create an environment where designers can create tailored content that's tuned to a specific group size, but it is also protected from outside interference. It's not to say that we don't love PvP. I'm a PvP guy. PvP me, bro. But like most MMOs, a good balance between a dangerous overworld and a protected instances is needed. Right now, we don't have this ability, and this is something we really need in order to give you a sense of progression that is tailored and balanced to a tunable amount of groups, so the difficulty matches the group size. There's a beginning and an end. It doesn't mean that that doesn't fit in our overworld strategy, meaning getting to the instance is dangerous, exiting the instance is dangerous, or can be interfered with others. But at least when you're playing the content, we can actually make something that's curated for one experience. So before anybody says this is only a PvE thing, this technology can also be applied to unlock curated PvP experiences that are as seamless as the PvE ones. So it's not about one thing or the other. It's really about unlocking developers' ability to create curated content. So that said, how will it work? Instancing is really an evolution over static to dynamic meshing. We want your instances to be as seamless as your instance hangars, meaning that when you take an elevator, you exit the elevator, you're inside the instance. A gateway opens, you cross that gateway, you're now into your instances. Could be also a quantum jump into an instance that you don't even see. The transition is just like a dynamic mesh transition. And so throughout the universe, we will be able to add these areas that are open or closed instances that allow you to join in either with a party and have a reserved instance for your party, or join an open instances that has a number of slots. And so some of those areas will be completely instanced on different servers. This allows us to leverage the compute power of the entire mesh. The closed ones will be really to drive one piece of content. You enter and exit seamlessly, just like we do with your instance hangars currently. Let's go and find out what one of our first instances will be. Siege of Arisen was an event we did previously, which created a Siege of gameplay Arisen, scenario where the player had to run through and progress through contested islands of Arisen. This was a high-paced, high-intensity event, but it struggled a little bit from its technical execution. But now with the introduction of instancing, it gives us an opportunity to evolve it and modify it and make it better for you in a small group to work through that activity. It is an event that I had the honor of pretty much solely designing and building all of the logic and having the stress of trying to get it working. Agent Dooley from the CDF puts the call out for volunteers because basically the Nine Tails have taken over sort of a cluster of floating platforms in Orison. And you are there to kill these sort of lieutenants of this terrorist organization and take back control. Kommt das jetzt wieder zurück? Das wäre natürlich geil. Siege of Arisen is designed for about a 15 to 20 people fire team. So you, your friends, or your org will go in, you'll all have sort of dedicated roles. Some of you might be the tank who brings in the heavy weapons and sort of pulls the fire. Some of you might sit at the back and be the sniper and pick people off who are a bit further to make the advance easier. Some of you will be the medic who sole job is going to be revive and look after the rest of your team and the health of them. And das wieder zurückkommt als fester Content, mega. Objectives to try and get sort of most of the mission done. The event was designed for about 15 to 30 people, but when we released it, we fixed the problem with 2 DGSs on one server that was fighting for resources, and with that we also upped the player count to 100. So when it first debuted, it was already too full for what it was designed for. Ah, okay, das war ein Test. It was a massive operation at the time. I think that bringing it back and giving it a refresher will be a fantastic addition back into the PU. Geil. So imagine if Siege was a instance that you could go in and play solo, or if it was a public event that you could go with your friends, or you could join up with random players on the server. There's lots of ways that we want Die neue Rüstung sieht geil aus, die Palatino. Siege, how we can make it a more approachable piece of content. I'm excited, to say the least, to bring back Siege of Orison to Star Citizen and to sort of have it be one of the first tests that we have for instancing and really get it back to sort of a core experience point where it should be. So while
The next season is quite heavily focused on Nyx. I'm also very happy that we're not really ignoring our other two systems of Standard and Pyro, and we're going back there and we're sort of improving and expanding on the player's life in those two systems as well. Rückschlag from hell, ey. Yes, and while things like Genesis, interstellar hauling, crafting, Siege of Origin, and more will reveal next year, will continue to bring life into the existing universe outside of Nyx. There's still one more exciting use for instancing we're building right now. Okay. It's an earlier look than normal, and some of it is still in white box, but we're excited to share the first look at a major content release of 2026, and what it means for progression-based gameplay. As an evolution of our Building Interior initiative, you won't discover it by accident, because when it's complete, it will be found deep within the heart of Levski itself. This is the Municipal Works. Minux, So inside the facility, you'll find huge vaporization chambers, old processing plants, industrial tunnels, and eventually into the old turbines, which are still pumping heat into the old rock. So this is the true history of Levski. This is a place where you won't see in Lorville, you won't see Night 18 or the other landing zone. It's the pure basis of Levski. You will have, of course, metal and tunnels and more structural plays, but you will also see a lot of rock and cave. So it's not a place you go to take vacation. It's really a place you go to fix stuff. Not everybody has what it takes to come down there and do So the eine Art job that needs to be contested done. zone in Levski, oder wie? All of your sewage systems have stopped working. Everything's going to quite literally. And so the player is tasked with their group, most likely, to go into there, take out the outlaws, and get the facility working again. Mm-hmm. So let me get this straight. This is literally a mission to fix the toilets of Levski. It's not just the toilets. You're also trying to turn on the air. Air is a bit more important. It still works in Levski, but they have like maybe polluted air because it's not being cleared properly. It's not just for the toilet. Poop mission. It's also a little bit more exciting than just going into like some vents. It's like a free-layered system where there's 3 chapters. This will be mission-driven and repeatable. Everything from mining to salvage to combat to investigation, a variety of roles. Narratively, it's a real sandbox. Every progression you do will unlock a new area that will link back to previous areas, complexifying the play space. We've been wanting to have more gameplay around landing zones for a long time. Now that we have instancing tech coming online, that allows us to do something that provides Instanzen really cool reinzubringen ist mega gameplay cool. close to a landing zone. With the missions, that's what will create different overlays or change the spaces or change the progression, but it'll be the instancing which will enable us to create tailored content to you and your group. So you're going to be able to play a part of it, make your progress, and then log off. And then the next time you come online, you'll be able to pick up where you left off. It's going to allow players to return back to it at different states depending on how much you've progressed and be able to keep it going until you've reached sort of the end of the whole 3 chapters. Where you're not going to have other people getting in your way. It's you, your team, your party. It's a way of giving players content where they know exactly where they're at and they can keep going back to it and improving sort of their own progress and ability to jump through them faster and faster times as well. So that's a look at how we'll be allowing players and developers alike to create more crafted experiences within the greater sandbox of the persistent universe. Okay, is that it for me at this point, Jared? Almost. Throw it back to me, and I've got one more for you after this. Back to you, Jared. Everybody's really excited about the year ahead.
So that's a brief look at some of the ways in which we're Wir schauen allowing uns die you Schiffe gleich and mal our an, Shaka. developers to craft a Nach dem more Video. curated Star Citizen experience. Now, at this point in the show, we are in the home stretch. We've got only one more segment to go. But before we do that, we wanted to check out, we said to the earlier in the show that we would look at what you were saying during the show. We looked at how to put YouTube comments on the stream, and it was immediately apparent that we were going to lose our broadcast license, so we're not going to do that. We did find some social media stuff on Twitch, though, or not Twitter, X. What is it called now? Let's see what this says. Let's see. We've got Welcome Back Levski from, I'm not wearing my glasses. Oh, no. Oh, time to suit up. Let's go get him, says Ubu. I really should have worn my glasses. Cue the bagpipes. That's the other game, Charlie Oscar. Let's see. Nice to see you live, Jared. Mom? Let's see. First CitizenCon after playing for almost a decade in Austin. Oh, nice. Straight out of Klesher, back to the Hex. Photos from Leicestershire. How do you say it? Is that Leicestershire? Leicester? Leicester? I've only been in the UK for 3.5 years. San Jose Bar Citizen Watch Party. Oh, somebody created a lovely Vandal mask there. Sean Tracy, can we get that in game? Just that, exactly. Just scan that, put that in game. All right, so that's a few reactions we're seeing on social media right now. Before we get to our big finale, or the thing we're going to wrap up the show with today, I did want to talk a little bit about big CitizenCon versus digital CitizenCon versus what we're doing today, which is CitizenCon Direct. Every year, CitizenCon is a monumental task for any number of people, whether that's development, marketing, the support teams, the platform teams. Everybody comes together to make this thing happen and go off, hopefully without a hitch. And so far, we've been doing all right, other than some stuff in the room here. You know who you are. They had to know. But doing CitizenCon is not always the easiest thing for our developers. You might not assume this, but most game developers are not social butterflies. They tend to like to sit quietly in the dark at their computers, like little goblins, and just make digital virtual worlds like this. And then I come in all happy and like, hey, you want to be on video? And they're like, no. And I'm like, it's in your contract. And they're like, oh, yeah. So we thought, we usually do it behind the scenes afterwards, but we thought we'd do a little bit of it here. The folks in the editorial department put together a brief montage of some of the more candid moments from the filming of CitizenCon over the last couple of weeks. So we're going to spend 2 minutes and take a look at that. Let's see what they put together. How many CitizenCons have you performed in now? Performed? Just the one. Nope, my first one. One last year. 2. A few. 8 or 9? Maybe 9 or 10? Never. Man, I don't know, man. Did you like doing it? Yes, I was completely terrified. It was good. Bit stressful. The first live one, I was a mess. Weird combination of going from insane highs to insane lows. Live ones. Because? It's over. The live ones are pretty special. Pre-tape's always fun, but the live events are special, aren't they? Remember we were at that weird crack house in Ancos? Right. I like the live ones. I mean, I love these digital ones. These are the best. Every time I've done it, it has been a digital one, and I'd like to do one on stage. Is it because you have a restraining order against you, or? Didn't know if I was going to be sick, if I was going to lose my stomach. How hard is it to keep your eyes open on stage? That's another problem with the lights. They're kind of, I'm realizing through this sentence that I'm closing my eyes as I speak. Do I do that a lot? I am a very shy individual, so this is me just trying to get out of my shell. Getting the crowd to react to the ideas that we've been working on for so long. We can react. Watch. Everybody. Yay! Yay! I can feel your passion from here. Cut the camera. Counting you down in like 30 seconds. I'm like, do I stand up? Do I sit down? Do I drink? Do I not? Do I talk? This will be the best one yet. That's right. Because it's nice and short. Is this all supposed to be usable content? Because I could be different. No. Of all your nicknames, why is Moistmaster your favorite? I think you mean least favorite, and because it has the word moist in it. I mean, come on. We'll give you a new nickname by the end of this. Sounds good. Could do with one. Let's get started.
So for those of you watching at home or at the watch parties, you're like, why are we showing that? I put that in there because I'm eternally grateful for all of the CIG staff and developers who take the time to appear on these things, whether it's ISE, SCL, CitizenCon, walk on stage, be pre-recorded. It's not the easiest thing for everybody. And on behalf of the community, if I can speak for them in this regard, I want to say thank you for participating in these things each and every year that we have them. Now, let's wrap things up here. So let's see, how do I want to do this? At this point, we've only got one major story left to tell. But before we do that, we wanted to do one more check-in on something we started last year. Last year, Rich Tyler took the stage and presented his roadmap to 1.0. And we didn't want to go an entire year without talking to the senior game director himself to get his update on that 1 year later. So we're going to throw it to him, and we're going to go to our last segment, and when we come back, we'll say our goodbyes. And if you're at a watch party, it's time to get... I was going to say, that's not a word I can say on the camera. Let's just throw it back to me. Go to me from 1 week ago. Road to 1.0. Na, jetzt bin ich mal gespannt. Last year, Senior Game Director Rich Tyler took to the stage and revealed our plan for 1.0. Now, before we end this year's CitizenCon Direct, we wanted to take a few moments and follow up on that reveal from last year, to do as we've done today and look at the year ahead. So, Rich, thanks for taking the time to join us. Well, you're welcome. All right, so we're going to jump right into it. Everybody knows the only constant in game development is change. So I'm going to ask you outright, what's changed about the road to 1.0? Well, fortunately, nothing. It still remains our North Star. The team is busy working towards that goal in the background, and every patch this year has moved us towards that goal. And if you haven't watched the Star Citizen 1.0 presentation from last year, I highly recommend you do so, because everything in it is still relevant as of today. You mentioned every patch this year has moved us towards that goal, so I want to dig deeper into that. We've done, at this point, 9 releases in this year, more than any year prior. How does each one of these not just sit as their own moment in time, but move us forward on this road to 1.0? Well, last year I discussed the framework of 1.0, how all those complex systems can tie together. And one of the core aspects of that was the main story, which became the spine of the universe, which brought all of the locations, mission givers, guilds, and all the different areas of the game to the players. Now, what I didn't talk about from last year was all of the content that was going to support that framework, add the flesh to the bones, should we say. And I think that's where this year has moved us towards that goal. If you think about previous events of previous years, they've generally been locations that we've put into the verse, but they've been transient. We've taken them away, like Siege of Orison or Zenithreat. We've added them to game, and then they've been moved away. And I think with the addition of the patches this year, when you look at the Hathor facilities, Onyx facility, these are permanent additions to the world that not only have their own story, as when we release them with the patches, but they'll also become points of interest and areas that the larger 1.0 narrative will utilize. Since we're on story, I'm going to stay with this here. Since we launched the PU back in 2015, it's always been this sandbox where players can do what they want. They can bring their own story to the verse, and that'll never change. But how important is it that we also build this concurrent narrative of our own, this crafted experience, if you will, alongside that? Well, we're trying to create a living, breathing universe. And that includes both the player stories that you mentioned, that they can go and enjoy and create their own memories together. But it also means that we want to have a universe that gives back. We want areas and locations to feel like they're believable and real-life locations. And if you look throughout this year and the patches that we've worked towards, we've had an overarching story that's moved from patch to patch, and we're going through some of those cycles right now. We've also been introducing mission content that has fully voiced dialogue and facial animation, which allows us to inject some of the meaning and the why to what you are doing as a player. And I think story is integral to Star Citizen as a connective tissue that ties all of these different complex systems together, because it takes players on that journey throughout the game.
to see this big turn this year to start injecting story into the verse. I think people are really responding to it. So everybody knows, and you mentioned just now, that this year we changed a whole lot about how we operate and how we release things. How do you think that's gone? I think it's gone very well. I think if the mantra that I've always been pushing this year at the beginning of January was patch always goes. And I think this year has seen a different development strategy for how we've been moving the game forward. That's where this different strategy has allowed us to really take a wider approach. And we also have to remember that Star Citizen is played by tens of thousands of players every day. And while we have lofty future goals, we still have to make decisions right now that make the game fun for the people that are playing it all the time, playing it as their daily game. If you look at previous years, we've had to hold a patch back, we've had to make concessions, mainly due to around a feature may not have been ready or right to go into there. There were 3 months, 4 months, sometimes 5 months between patches. Exactly, and I don't think that's good for anybody. I don't think it's good for the players. I don't think it's good for the development team. I think it's better to have regular cadence of drops. One good example is this year for A Line of Mine. People probably don't know, but A Line of Mine, when you turned on the laser, it was actually supposed to reveal the sandworm Valakar. And I played it, and it didn't hit the quality that I wanted to go into the game. Aha. So we changed. Der Laser sollte den Wurm aktivieren. And I made that decision Sehr alongside interessant. Chris and Erin. And we've held that back, and we're going to work on that towards a future patch. But I think definitely the more regular cadences has had the multiple benefits. And like I said, I want to dispel a myth right here, right now. Like, features are still being worked on quite heavily in the background, from radar and scanning in FPS, the new quantum, to inventory, engineering and crafting. And all of those features are going to be coming very, very soon for players to get their hands on. And, you know, I'm going to be honest, I'm not going to sit here and say that if I was to go back to the start of the year, I would hope that we would have released more features. But I also think every decision we've made this year has been through the lens of making the live experience as stable and as good as possible. Absolutely. All right, so that's a bit about the year before. And the year before has been, I've said this before, I've said it internally, I've said it out there, I'm going to say it right now again on camera. I think this has been the best year of Star Citizen ever, and I'm willing to look right into the camera and say that. The player numbers are up, engagement numbers are up, the length of the play sessions are up, bug numbers are down, 30K is gone. It's been a solid year. But CitizenCon isn't CitizenCon without talking about the future, so I want to move us to the future. We've talked about story, we've talked about this more diegetic, immersive universe and adding voice lines and stuff like this. But where do we go from here? Obviously that continues, but what more are we going to do to make this universe seem alive and real and breathing? I think the biggest thing is to start having that conversation be two-way. So if you think about this year, like you mentioned, we've been having fully voiced NPCs, but a lot of those missions and those NPCs, they're talking to you, they're talking at you. Right. You don't get to talk back to them. Now, obviously, you get to interact with them through your actions. You get to go and do their mission, and you get to move that along, and then they talk to you again. But it's a one-way conversation. We're missing that conversation wheel. Exactly. The next part would be physical mission givers. That's something that we're going to be working towards very soon, with Battaglia being the first one coming back in the verse. And just to be clear, we will be bringing all the mission givers eventually back, and we want them to be an integral part of the verse and the story that players go and enjoy. We want the locations to be brought to life, and as we mentioned last year, we want to have interactive scenes that you can go and be part of. And obviously the full end goal is towards, you know, to have cinematic stories in the game, and that is what we're going to be pushing towards. Everything we do, every decision we make is through the lens of moving us closer to 1.0. It might sometimes be difficult to see why those decisions have been made at the time they've been made, but rest assured that Star Citizen 1.0 is still our North Star. That's what we're still aiming towards, and that's what we're going to be moving forward with every patch next year as well. And remembering when mission givers were first introduced, they sometimes became a bottleneck. Is there a role in instancing, which we learned about earlier today? Is there a role for instancing in that, in helping with mission givers?
Yes, partially. It will be one mechanism that will allow us to have players go to their own individual area of the verse, have that conversation, and then go and continue on into the open world environment. So I think that's where, when we look at instancing provides us one tool that allows us to remove that bottleneck and provide a more seamless experience. Happy you said that, because that's one of our last topics I want to get to, is how we reconcile instancing with the persistent universe. Like, for the last 10 years now, we've been building this giant, seamless, persistent universe where everybody can come in and play together. And it would be easy to have a first instinct reaction to the idea of instancing and say that's antithetical to everything that Star Citizens. But you mentioned last year these 3 pillars of building Star Citizen in the PU, and I want to know, you said nothing changed, but I want to ask you about this specifically. What are those 3 pillars again, and how does instancing fit within the greater design of Star Citizen? So the 3 pillars I mentioned last year were open world. That's just like the missions you love today. You can go and play, there's other players there, and you can go and enjoy that together. Then we have instancing, which I'll talk a bit about more, but similar to municipal works that we've talked about previously. And then the 3rd pillar was dynamic content, which would be content that's generated by the activities of the players. And I think it's very easy to become myopic around one specific thing when we're talking about it a lot, when it's the next stage of our development. And I think you could reverse it. If we'd have made a game that was all instance, and then I'd come on camera and said, hey guys, we're going to start doing it open world, it would be like, oh, is the game changing? Are we doing open world now? Is open world the new North Star that's going to take us this way? And it's not. It's just one more tool that's going to allow us to offer different and dynamic experiences for players to go and engage in. Now, when I talk about instancing isn't always what you'd imagine as a solo instance experience where it's only just you. We're going to have several different versions of instances. Some are going to be closed instances, which will be like the new player experience. We'll be able for you to go in by yourself, for us to teach you the ropes in a safe environment so that you can understand how to play the complex game that we've made. But we'll also have open instances like a cantina or a bar, where we might say, hey, we only want 50 people to come in here because we've got mission givers and we've got other NPCs for you to talk to, and you would just walk in and it would be seamless. You wouldn't know that there was an instance, you're not going to get a loading screen, you would just seamlessly walk into that location, it would be full of other players and NPCs, and you can go and enjoy the content. And that's, I think, something that instancing is going to provide us. It's going to give us a tool to offer different dynamic content, or curated content, as I'd say. It allows us to create experiences that are different to the open world experiences that we've already made. And it's not to say that we won't continue our open world development or only do instance content. It's going to be a mix. And like I said, this is one of the pillars that will move us towards 1.0. We will eventually work on dynamic content that will move us towards 1.0. And all 3 of those pillars will interweave to create the full Star Citizen experience. All right, so we've hit a lot of the bigger topics, the feature work, engineering, and FPS crafting coming to tech preview soon, stuff like this. We've talked about instancing and how that's going to work within the universe. But I want to ask you this one last big one. It's very easy to say Star Citizen is this kind of game and that kind of game. Those of us who spend our days making it know better. It's an everything game. It's everything we can make it game. It just is. But at the core of this is still spaceships. That life of spaceships. What more can you tell us about spaceship gameplay in the future? What can you give us? What can you tee up for us to look forward to for those of us who are really into Star Citizen for the spaceships? Our intentions going forward are to make sure that every ship or ship archetype that you acquire has a role and has content that you can go and enjoy in the universe. For example, right now I know that we're working on more robust mining missions, more robust salvage missions. We're going to be working on refueling missions. And we want to make sure that each and every one of the ship has a purpose and has a reason to exist in the game. That's from the smallest Argo MPUV, as well as ground vehicles,
all the way up to the large capital ships. We want to give them purpose. And I think it's something that we are absolutely aware of. We want to make sure that we're building that spectrum of content to allow players to go and engage in. And I think 2026 is going to be a very good year for Star Citizen. And I think there's going to be something that's very interesting and something that a lot of people have been waiting for. But rather than me spoil it, I'll let Ian and the team go into the details on that. He had a twinkle in his eye. Ian, take it away. A space for spaceships. So the persistent universe has existed for over 10 years now. During that time, we've created lots of gameplay systems, we've added hundreds of locations, we've added lots of mission activities for different purposes: combat, cargo, mining, salvaging. But for combat ships, the only thing you've been able to do is fight other combat ships. In 2026, this changes. We're going to be delivering a spaceship-focused activity space which incentivizes the use of different gameplay roles. These are going to be scenarios where you're going to have to plan and strategize and create operational tactics to overcome your objective. So what you're going to see is very early. It's early in the pipeline process, and it's going to come online about mid next year. But we're really excited about the content we're creating, so we want to share with you a super early look at what we're building in a space we're calling Tactical Strike Groups. Tactical Strike Rips? The People's Alliance are still trying to get to the bottom of what this new faction is really doing in the Nyx system. They've sent a capital ship to check out a station and run it into more than they can take care of themselves. Unfortunately, that team came under attack and members of their groups were taken hostage. Now they've reached out to Intersec, who've reached out to you to help recover the pilot. Of course, it's unwise to do this alone, so you'll need to put a team together to attack the station. When you arrive, you will have this big asteroid, kind of broken asteroid, and on this you will have this base where you will find three big arms. You will see in the middle, you will have this big energy core. Everything here has a purpose. It's not just for the show, just something Das like dritte Ding, was sie jetzt zeigen für nix, was es dort zu You'll geben see a People's Alliance-owned Idris that's just on the outside, and it's going to be getting harassed by this unknown faction that you have met before. So your first objective here is to clear out the ships. There'll be waves of these ships, so this is what you want your light or your medium or your heavy fighters, whichever playstyle you prefer. So while one part of your group is dealing with the fighters, now it's time to actually assault the station. This station has been outfitted to resist all of the obvious way of attacks. Somehow they've incorporated Vanduul capital ship killing turrets. These turrets ignore small fighters, and they have the firepower to destroy even the biggest capital ships. Oha. Your Polaris and your Idris, if you get it close, it will get shredded. The idea of these is so we can sort of make it so we can mix up that ship combat, and not everyone can just bring the biggest ship and win just because they have the biggest ship. Oha, krass, Philosophie. Sehr gut. You have to send out your best pilots to navigate the superstructure and take down anything that may damage your bigger ships. So at this point you're thinking, destroy the turrets. But it's not that easy. This turret has shields that you've never seen before. It won't take any kind of damage. Your missiles won't do anything, your lasers won't do anything, your ballistics won't do anything to them. But like everything, they do have a weakness. You have to cut the power to their shields. To do that, that actually brings you to your first objective, the power relays.
So the exterior has a number of power relays that are holding the doors closed so that you can't get in. You have to find them, you have to target them, Krasse and Mission. you have to destroy them. But it may not be as easy as it seems. Here's our first wrinkle. The power relays have their own shields that are resistant to energy-based attacks. We know how much you like using laser repeaters, but so do these guys. Oh, capital ship can't get close enough because of the turrets. So ships with explosive or ballistic ordnance will be needed here. That's torpedo ships like your Retaliator or Gladiator. Oha, wie Or krass, even ja another fighter cool. with ballistics loadout. That's going to take you a while. Once the power relays have been taken down, the station opens up. And this is where things get really cool. Now it's time for you to fly your ship inside the station. Yeah, you, in your ship, fly into the superstructure of the station. How cool is that? I feel like this is a proud dad moment. Thank you, Jared. We're just going to call it what it is. It's a trench run. Trench run. What? So as you enter the structure, That's ja geil. there's some cooling units along the sides that you'll need to take out. There's three arms to the station that have these trenches. You'll fly into one, and then there'll be a core in the center, and then you'll move out another trench. You're either gonna do it multiple times, or you need to bring friends. At this point, the core is still protected, so these are essentially strafing runs. There are objects to avoid. You're going to have to be able to dodge. You're going to have to move quickly. You need an agile ship. Because the shield generator that you're targeting is emitting lots of distortion damage. Oha. So once the cooling units are out, that exposes the core to overheat, which means that you can attack it from the inside and also from exhaust ports on the outside of the station. This core is armored and just takes a whole lot of damage. Oh. Was ist das für eine krasse Mission, Alter? Once the power core goes down, the turrets come down, and then the capital ships can get closer. Why is that important? Because during all of this, you spend a lot of ammo and munitions and ballistics, and you're going to want to top up. This is where we're gonna get our new feature in. Ship hangar refueling and rearming. Woo! Ship hangar refueling and rearming. Geil. Run in the hangar of select ships and be able to use the same interface as you are right now at stations to refuel and rearm. It's specifically for ships like the Idris and the Polaris and other ships that are designed to have other ships land inside them. Of course, it'll be more than just those two ships, and you'll find out more once we get closer to release. But this is a really important feature that we're really excited to get out. Ja, musst du haben, weil If you're not bringing musst your ja own restocken. Idris, the People's Alliance has an Idris there that can provide a safe port in a storm, allow you to set back up and head back out. And it's a good thing that you've rearmed and refueled too, because now another group of ships is coming to attack the People's Alliance Idris. So while the fighters are protecting Idris, what's happening at the station? Well, that's where the dropships come in. Now you've got to take a fire team in. You've got to land, you've got to fight through an onslaught of FPS enemies that belong to this unknown faction, and you've got to open a hangar door which will allow you to release captives from the station. After you've opened the doors and that person's taken off, you've just got to make sure they get to safety. So at this point, all of this sounds pretty simple, but there's an additional complication. So up until this point, it's just been you versus the enemies in the station. But the enemies in the station have their own enemies. Van Duel neighbors who really don't like these guys for some reason will come in and wreak havoc on everything. And they're not going to discriminate between you and the station. They're out for blood. When you alert the Van Duel by destroying the power core that the station's now vulnerable,
you're on a time limit. Vandal are coming, they're gonna come hard, they're gonna keep coming, you're gonna have one hell of a fight. That escalated quickly. Was? Was? Nein, sag nicht, da kommt ein Bossschiff rein. What? Nein. Nee. Tactical strike groups. I'm personally so invested in this. So throughout 2025, we created a variety of content. Some of it was very focused on FPS combat. So personally, driving a more vehicle-based experience was very important to me. This is a defining statement that I want to do in 2026. We're a spaceship game. There are prized possessions. To the objects we fall in love with. This is the content we want to create, Krass, Alter. which creates scenarios and roles for you to use those spaceships. We won't get to all roles initially, but we should see this as a landmark, a position where we can see a gameplay space which incentivizes the use of different ships and scenarios to clear objectives and complete missions in a variety of roles. And in the future, we can use this to expand on. So I hope you're all just as excited as I am for tactical strike groups. They're gonna be fantastic. Boah. Episch. Das Beste zum Schluss, ne? Das ist ja hart. Okay. Why do you still have the puppet? John, come home. All right, so tactical strike groups. You know, it's been a long road for the last 10 years. The PU's been around. We've done lots to build stuff for mining ships and for salvage ships. And as Rich said, we're currently building out even more for those. And our first refueling missions coming online in 2026. But combat Jimmy, missions. sie ist schon im PU. Oh, hi, Aaron Roberts. Aaron Roberts. But finally having enough of the foundation in place that we can begin to build real spaceship operations, in any other MMO they'd call dungeons. It's really exciting for me, and that's why we're ending the show this year with that. So yeah, that's been CitizenCon Direct. Thank you for taking the time to share this with us. Again, this is just a glimpse at some of what's coming in 2026. I've seen the Twitch chat and the YouTube chat like, oh, you're spoiling everything. I promise, we ain't. So before we let you go, that's it for me. Thank you so much for tuning in. And as with every CitizenCon, the last word shouldn't be mine. It should belong to our founders and CEO. So take it away, Chris Roberts. I hope you enjoyed this glimpse into some of what the team is cooking for the near future. Of course, we're not going to spoil everything that's currently in progress, and many features we haven't discussed today are in active development, like base building, social, and trade tools that are very much a priority. These, along with bringing the final polished features from Squadron 42 into the persistent universe, will make next year the most exciting yet for Star Citizen. Finally, I want to extend a heartfelt thank you to everyone at CIG for working so tirelessly and with so much passion to deliver something that is already special and will only get more so as we continue. And of course, to all of you for making all this possible with your support and feedback. We couldn't do this without all of you, something that I and the team appreciate every day. We are very lucky to be allowed the time and the money to build the game of all of our dreams, something that is only more apparent as the video game business becomes more monolithic. We are one of the few large independents left standing, and there is no way we would be allowed to dream as big as we are on an original game and take the time to achieve that dream if we were part Das sagt er aber wahre Worte, das stimmt, ja. mega game companies. So thank you, and I look forward to seeing you all in the verse this coming year. Das Robot sich will heiraten. And see you in the verse.
Wow. Wie gut war die CitizenCon? Das. Puh, also die letzten Sachen waren schon gut. War schon Banger. Da kommt da was. Jeder wartet noch. Jeder wartet noch. Jeder wartet jetzt noch, vielleicht kommt noch was. Ja, wir sprechen gleich noch ein bisschen drüber, schauen uns die neuen Schiffe auf der Website an. Krass, da hauen die einfach mal 3 Schiffe raus. 3 Schiffe! Ja, aber erst für den PTU. Also in der Live-Version noch nicht. Mit 4.32. Kann man alles nachlesen. Jetzt ist der Ding. Alrighty. Wow, was haben wir da alles gesehen heute? Das war der absolute Hammer. Ja, das war die CitizenCon 2025 und jetzt geht's in den Aftertalk. So, viel zu besprechen, würde ich sagen. Viele neue, coole Sachen, die wir da gesehen haben. Also, das ist ja... Okay, also dass Genesis nächstes Jahr komplett kommt, ist natürlich ein absoluter Oberbanger. Was auch immer das mit den Grafikkarten dieses Planeten macht, ich habe keine Ahnung, wie gut sie es programmieren werden. Das wird auf jeden Fall heftig. Puh. Ja gut, okay, nächste Woche kommt ja 4.3.2 raus. Ich kann mir gut vorstellen, dass im Moment auf dem PTU die neuen Schiffe schon drauf sind und dann halt, sobald der neue Patch kommt, nächste Woche irgendwann, wird es dann wahrscheinlich die Schiffe dann noch geben. Im PTU schon. Ja, im PTU halt, ne? Ist ja klar. Ich denke, nächste Woche werden sie den nächsten Patch rauspfeffern. Wow, krass, erstmal kurz zusammenfassen. Was haben wir jetzt behalten im Kopf? Also 3 neue Schiffe. Stinger, die Schiff, die ist übrigens nicht von Drake, die ist von Grey Market. Grey Market ist ein neuer Schiffhersteller. Also nicht Grey Cat, sondern Grey Market. Bin gespannt, was die noch raushauen werden. Aber komplett das Patchwork-Teil, Alter. Richtig geil. Patrick, red doch mal, weil immer wenn du was sagst, habe ich das Gefühl, es bricht gleich wieder ab. Oh, Entschuldigung. Aber man muss dazu sagen, es sind 3 Schiffhersteller, die tief gemacht haben. Einmal Anvil Aerospace, Miss laut Website. Also Model Quiz, Anvil Aerospace, Miss. So, warte mal, jetzt machen wir hier erstmal Bildschirm übertragen. Das haben wir noch an. Ich weiß ja nicht, wie das euch geht, aber diese erste Station, diese Mining-Station, diese große, hat euch das nicht an Marvel erinnert, an die eine Nummer, wo der Kollektor rumgewohnt hat, in diesem riesen Schädel? So ein bisschen, ja. Du meinst Levski, ja. Also, also nix kommt jetzt demnächst. So. Nix kommt irgendwann nächstes Jahr raus. Nix kann nix, sagst du. Sie haben schon Content in Nix. Einmal diesen Rocket Cracker, so nennen wir ihn jetzt einfach mal, weil das ja auch der Arbeitstitel ist. Mega cool. Also was ich ist wie Hardtor, nur in Nix. Und eine Station zum Laufen bringen und dann am Ende minern, aber nicht mit Geos oder mit Handmining, sondern mit Schiffen in einem riesigen Stein, den du dann gekracht hast. Richtig krass. Dann werden Instanzen einzelne kommen. Richtig, richtig stark. Levski selber muss am Leben erhalten werden, da wird es eine Mission geben. Mit Sauerstoff und sämtlicher Versorgung. Das ist auch ziemlich cool. Dann Genesis, wenn reinkommt auf Nyx 1, auf dem schönen Planeten, mit 3, 4 verschiedenen Biomen. Was auch immer sie da noch machen werden, wird auf jeden Fall sehr spannend werden. Dann kommt die Vandul rein, die ab und zu irgendwas gegen diese neue, noch unbekannte Fraktion haben. Die bestimmt auch ständig interrupted oder reingrätscht bei allem, was du da tust. Ständig kommt ein Überfall von den Vandul mit rein. Ich glaube, das ist richtig, richtig gut. Das wird auf jeden Fall. Babylon 5 Vibes gerade auch. Ja, so ein bisschen Babylon 5, ne? Ständig kommt irgendwie ein Angriff von irgendwelchen Außerirdischen mit rein. Also sehr, sehr krass, sehr, sehr krass. Das haben wir ja im Moment im Verse noch nicht. Im Moment haben wir ja nur Player versus Player und irgendwelche komischen Fraktionskriege zwischen den Menschen. Aber jetzt kommen halt einfach noch die Vandul mit dazu. Und dann haben wir ja gerade noch ganz zum Letzt gesehen, diese krasse Mission mit dieser Fraktion, mit ihrer eigenen Basis, die Capital-Size-Killer-Waffen haben, die du nicht einfach wegballern kannst, weil die ein eigenständiges, noch nie dagesehenes Schutzschild haben, wo nichts durchgeht, wo du erstmal die Energieversorgung kappen musst. Erinnert mich so ein bisschen an Star Wars Battlefront 2, wo du in die Droidenstation fliegen musstest, bevor du die kaputt machen musstest du in den Kern der Station reinfliegen. Musstest dort was kaputt schießen und dann wieder rausfliegen, in so einem Flyby-Manöver. Erinnert mich sehr stark daran. Da musstest du auch mehrmals rein, die Tür hat sich nicht immer geöffnet und so. Also es ist so ein bisschen, geiles Szenario, was sie sich da überlegt haben. So ein bisschen kopiert, aber
irgendwas muss ja machen. Aber finde ich sehr geil, die Idee. Du musst auf jeden Fall manövrieren können. Da musst du sehr gut manövrieren können, weil sonst bist du ganz schön Susanne heiß danach. Ja. Ich hab nur Todesstern. Dass jetzt auch Refueling und Restocking zu den Schiffen kommt, das finde ich auch sehr cool. Dass du dann auch deine Schiffe tatsächlich nachtanken kannst. Und jetzt kommt's, dann könnte ich mir vorstellen, dass die Liberator bald rauskommt. Weil die ist ja ein Carrier. Ne? Da kannst du dein Schiff da bestimmt auch reparieren und nachtanken und neue Munition reinmachen und sowas. Da kann ich mir auch vorstellen, dass die Iron. Die Liberator wird auf jeden Fall kommen. Das ist ja dieses kleine, ja, was heißt kleine, dieses große Schiff, wo ein Schiff drauf kann. Zum Transportieren oder zum Warten wahrscheinlich. Erstmal die Vulcan, bitte. Vulcan kenne ich nicht. Ich kenne nur die Liberator. Nix war ein Brechen. Wie krass war denn bitte nix? Ja, nix ist halt schon fertig, ne? Also die haben es tatsächlich geschafft, nix fertig zu machen. Jetzt werden sie es halt dann irgendwann mal noch komplettieren und dann reinballern. Also richtig gut. So, Paladin und Stinger sind im Hangar. Sehr geil. Shaka hat auch schon geschrieben, er hat sich sogar die Schiff auch schon geholt. Nee, die mag ich nicht. Ja. Die mag ich nicht. Ach, ich finde die geil. Ja. Ich finde die irgendwie geil. Aber ihr habt, glaube ich, ein bisschen viel Geld alle, ne? Entschuldigung. Ich meine die Crucible. Die Crucible, ja, genau, die Crucible. Das wird doch dieses Transportschiff, wo dann 1, 2 Fighter draufstehen kannst und das fliegt dann mit denen weg. Ich finde das doof. Die haben ja vorhin gesagt, nächsten Monat kommt nix. Ja, genau, im nächsten Monat kommt nix. Wahrscheinlich dann zu 4.4 hat er von, glaube ich, auch irgendwas gesagt. Wow, also wenn nächsten Monat schon nix kommt. Nix. Oh, dann müssen wir sofort zu dem Planeten, ey. Ich will mir die Scheiße da angucken. Nein, stopp mal. Genesis kommt das nächstes Jahr, haben sie gesagt. Aber die haben doch schon gesagt, am Anfang wird Nyx erstmal nur Levski haben und ein bisschen was drumrum. Und dann kommt so langsam Nyx 3, 2, 1. Und Nyx 1, der schöne Planet, mit Genesis kommt dann erst irgendwann im nächsten Jahr. In der 3.0 hatten wir die Station von Nyx in Stanton als Test. Ja, das ist das, was sie meinten, dass Levski ja schon mal da war. Und was ich auch cool finde, Orison kriegt jetzt auch eine Art Hardcore. Aber halt eben hier wieder befreie Orison von den Ninetales. Dieses Kampf um Orison. Also dieses, wie haben sie es genannt? Ja, Siege of Orison. Also Kampf um Orison quasi. Das heißt, das hatten sie ja, glaube ich, so 3.18 gab es das schon mal, habe ich gehört. Vor 1,5 Jahren. Und das bringen sie jetzt wieder rein, weil damals sie haben ja extra gesagt, das Problem, was sie damals hatten, war, dass sie halt nur 1, 2 Server hatten und die haben sich die Leistung geteilt. Und da war so viel los, das hat nicht funktioniert, das war kacke. So, jetzt aber mit Server-Meshing und demnächst halt auch noch dynamisches oder instanziertes Meshing, also Instanzen innerhalb des Server-Meshs, dann kannst du das ganz anders lenken, leiten, steuern. Das heißt, dieses Jahr haben sie so viel probiert, gemacht, getestet und können darauf jetzt aufbauen. Und jetzt bringen sie diese Mission wieder zurück. Das heißt, du hast jetzt überall was zu tun. Richtig, richtig cool. Jetzt kam die Mail, PTU-Account copied. Wo kann man sich Zeit kaufen? Wo kann man sich Zeit kaufen? Auf meinezeit.de. Da habe ich hier so ein komisches... Was ich aber auch diesmal richtig cool fand, dass sie auch sehr viel über Content gesprochen haben. Mach mal ganz kurz die Bildschirme. Übrigens Urlaubszeit kaufen. Ich mach mal kurz die Bildschirmübertragung aus. Weil wieso sagt, dachte meinst, das Reparaturschiff Extene, das mit den 2 Fighter ist die Liberator. Deine Cam da eben gerade am Flackern war. Dachte meinst, das Reparaturschiff. Nee, das mit den 2 Fighter ist die Liberator. Also doch Liberator. Das ist halt, ich meine schon die Liberator. Ja, was? Ich sag doch die Liberator. Ach, keine Ahnung, was weißt du nicht. Auf jeden Fall das Schiff mit der Plattform. So links und rechts ein fettes Triebwerk dran, eine Plattform für 2 Jäger und das wirst du dann wahrscheinlich auch brauchen. Das heißt aber auch, es kommen Missionen rein, die wirklich nicht nur stumpf Single-gesteuerte Idrisse, keine Chance, ja. Selbst wenn die voll besetzt ist, alleine, keine Chance, ja. Da musst du halt einfach wirklich taktisch vorgehen und den Einsatzzweck der Schiffe koordiniert einsetzen. Wieso sagt, dachte du meinst Reparatur, wo ein Schiff parken kann zum Reparieren. Wie gesagt, er meinte ja, jede Schiffe, die dazu gemacht sind, damit das halt möglich sein sollte. Keine Ahnung, vielleicht bestimmt noch eine 890 Jump, da hast du ja vorne auch deinen Hangar drin. Kannst du da vorne dann auch dein Schiff einmal nachtanken und neu aufmunitionieren. Das Coole ist auch, wenn es jetzt Missionen gibt, wo du mit Laser-Repeatern nicht mehr immer alles reißen kannst. Das heißt, du brauchst ballistisch. Du brauchst ballistische Torpedos, du brauchst ballistische
Waffen, um überhaupt irgendwas ausrichten zu können. Das ist auch cool. Ne? Das heißt, es ist wieder Multi-Mixed Loadout angesagt. Es gibt nochmal einen völlig neuen Drive, finde ich. Werden viele rumheulen. Nee, wieso? Das ist doch geil. Das ist doch fantastisch. So, ich würde jetzt mal gerne über die Webseite uns mal alle 3 neuen Schiffchen anschauen. Angefangen bei der, das wäre jetzt so mein Plan gewesen, angefangen bei der... Wenn du auf der Homepage Hauptseite bist, kannst du schon die einzelnen Seiten unten aufrufen. Ich habe schon alle 3 Schiffe aufgerufen, während Statt jetzt nicht direkt im Pledge Store, sondern vorne auf der Homepage. Achso, jetzt mittlerweile ist es vorne, oder was? Ja, auf jeden Fall. Ich habe das schon mal aufgerufen. So, wir machen das mal ein bisschen größer hier. Ja? Ja, aber vorne hast du mal eine andere Ansicht dann. Das meinst du? Immer eine Seite von der Ski. Nochmal, das ist ja jetzt die Shop-Seite, was du anzeigst. Schick dir mal eine Seite. Schreit. Dass du immer so schreien musst, ey. Wer schreit? Ich hab immer das Gefühl, Patrick fängt dann instant mal so ganz kurz immer an zu schreien. Ne? Nee, irgendwas passt mit seinem Mikro. Ich glaube, Patrick, kann sein, dass du noch automatische Lautstärkeregelung bei dir anhast im Discord. Geh mal auf Sprache und Chat und dann schau mal, ob du den Schieberegler hast mit deinem Noise Gate oder automatische Auf und Zu. Weißt du wo? Warte. Oh. Das kann der Grund sein. Das kann nämlich der Grund sein, warum man dich manchmal nicht hört oder mitten am Ende deines Satzes, bevor du die letzten 3 wichtigsten Worte sagst, einfach das Mikrofon zumacht. Jetzt höre ich mich selber. Ja, oder halt eben lauter wird plötzlich. Das ist sehr unangenehm. Patrick, hast du Kopfhörer auf oder hast du Lautsprecher? Ich habe Kopfhörer. Komisch, jetzt höre ich mich selber. Und zwar doppelt. Na, spannend. Alrighty. Ich habe alles andere auch. Von auf der Hauptseite mal, hast du gemeint, Sascha? Sieht man die Schiffe jetzt schon? Ich habe den Link geschickt, aber. Ja, also wenn du direkt auf der Homepage bist. Und dann hast du ja dann. Ach ja, hier. Unten, wenn du dann ein bisschen runterscrollst, die einzelnen News, und da kannst du dann ja, man sieht schon. Die auch direkt quasi eröffnen. Was ist das? Was ist Licensed Partners? Hey, scroll mal hoch, scroll mal hoch. Ich möchte selber mal kurz hoch. Stühle kennen wir schon. Modelle finde ich nice. Learn more. Dann gucken wir doch mal, was wir hier lernen können. Ja. Nix. Model is now available for pre-order. Ach krass. Das sind echte Modelle, ja? Und die kannst du jetzt quasi pre-ordern. Es gibt schon mal die Scorpius. Das heißt, die haben jetzt endlich 220 €. Ja klar, aber es ist halt ein Modell, ne? Okay, krass. Also sie haben jetzt tatsächlich jemanden gefunden und gehen jetzt den Schritt, um ihre Schiffe auch in Form von Modellen zu verkaufen. Oh Gott, jetzt geht der Sammeltrieb bei einigen gleich wieder los. Ja, aber direkt Pre-Order hier, zack. Oh mein Gott. Alle Schiffe. Oh, das wird immer so weitergehen, ich sag's euch. So, ja cool, okay. Weiter geht's. Dann gucken wir mal hier. So, das ist aber wahrscheinlich jetzt dieselbe Seite, die ich eben schon habe. Scroll mal hoch. Das hier meinst du? Nee, auf der Hauptseite wieder hochscrollen. Ach Sascha, was möchtest du denn jetzt von mir? Was? Darf ich selber mal in meinem Browser rumscrollen? Ja, ist Stream-Delay. Achso. Ganz oben, ich weiß ganz oder oben. Hast auch im Discord, oder hast du das auch im Discord übertragen? Nee, ich habe es ausgemacht, weil es gibt Probleme in der Dingens. So, und genau da, wo du jetzt mit der Maus bist, ja, da kannst du draufklicken. Ja, ich weiß. Und dann das gleiche, wie wenn man runterscrollt, ja. Oh, genau. Ja, gut, dann würde ich sagen, gucken wir uns jetzt die Schiffchen einfach mal an. Ich hab's ja schon offen. So, Kultuhr trifft Kultfilm. Strike the Fear oder Strike Fear. Bin ich gespannt auf. Also wer Uhr-Junkie ist, der kann sich aufräumen. Gibt eine limitierte Auflage von der Back to the Future Uhr. Ja, da hast du nämlich eine andere Seite wie die Shop-Seite. Verstehe.
So, hier ist das Video dazu, was wir auch gerade schon gesehen haben. Alter, der Einstieg ist geil. Das ist wie bei der Xperia Blade. Genauso, ja. Das schaut einfach so geil aus, das muss ich rein wegen der Optik schon haben. Es ist halt wie eine Blade of Steroids, ne? So richtig aufgepumpt und aufgeblasen, wie so ein Bodybuilder. Ja, aber jetzt weißt du auch, woher meine Alliteration zu Babylon 5 kommt. Ja. Also auch sehr krass, was ich finde, muss man ja sagen, wie es ist. Also, es ist wirklich wie eine Blade of Steroids. Und es ist halt ein Heavy Fighter, ne? Und soll halt so die Vandul-Seite der F8 sein, quasi. Und wenn ich das richtig gezählt habe, 7 Waffen. Das sieht mir aus wie 4 x Size 4. Da hat es irgendwas Kleines, 2 x Size 2 und eine fette Size 5. Die halt bespoke ist, nicht zum Tauschen, aber ne, macht ja nichts. Irgendwas brauchst du halt zum richtig Schaden austeilen. Words collide. Okay, was haben wir denn da? Eine Size 5. Aber was habe ich gerade gesagt? Ich hab's geahnt. Guck mal, hier steht's. 4 x Size 4, 2 x Size 2 zum Austauschen und 1 x Size 5 Bespoke Plasma Cannon. Treibstoff 500 sagt, mein Internet ist wie der Weg bin für heute raus. Oh nee, Patrick, nicht schon wieder. Schade. Muss mal schnell, bin gleich wieder bei euch wegen Giveaway. Ja, mach mal. Kauf dir besseres Internet, mein Freund. Andromeda und Phoenix sind Schiffe, die mir einfallen. Was? Andromeda und Phoenix? Achso, hinten, du meinst hinten wegen der Kruger, ja. So, okay, also hier, isometrisch ist klar, bla bla bla. So, was haben wir hier noch? Achso, the Stinger arrives with 4.3.2 upon release and will be flyable when the next version of PTU is published. Also das heißt, jetzt sind sie wohl schon drin, ne? Und werden halt released mit 4.3.2. Dann sind sie halt auch im PU drin, so, ne? So verstehe ich das, denke ich, ganz richtig. Okay, den gibt es halt in so komischen Silberfarbton oder halt in Wieso sagt wegen Refuel. Ach so, wegen Refuel, ja. Der muss schwarz muss sein, schwarz und rot. Oh, passt am besten. Krass, krass, tatsächlich. Hier, die gibt's in schwarz-rot, in grün, Mamba Paint. Ah, das ist reines Grau. Und in diesem komischen Silberton hier. Mit einem Bonus-Paint, das ist so silberfarben. Naja, es gibt noch einen Concierge-Paint, der richtig geil ist. Lass mich raten, das ist dann Gold. Schwarz-Gold, oder was? Aber für den Heavy Fighter 330 € ist eine saftige Ansage. Na gut, aber die F8 ist ja, glaube ich, genauso teuer. Da haben sie sich wahrscheinlich, vermutlich dran orientiert. Okay, jetzt gucken wir mal kurz auf die Stinger. Hier habe ich sie auch nochmal. Das ist jetzt quasi über dem Pledge-Hangar. Aber hier nochmal andere. Aufgefahren. 2 x 8 Size 2, also 16 Raketen. 207 Meter die Sekunde. Was haben wir denn hier? Gut, ist es natürlich für eine Person, ne? Kann man leider jetzt noch nicht so viel rauslesen. Cargo hat es, glaube ich, 4 manchmal nicht gelesen irgendwo. Stinger? Ja, das sind die Bewaffnungssysteme. Was hat sie denn für Powerplants? 2 Powerplants. Okay, wahrscheinlich. Zweimal das heißt 2 wahrscheinlich. Und 2 Schilde. Ja, 2 Shield-Generatoren. Vermutlich dann 2 x Size 2, kann ich mir vorstellen. Das heißt dann, nach aktuellem Balancing, wenn du da Palisade reinmachst, hast du dann 12.000 Shield. Aber ich habe jetzt hier nichts mit Cargo. Cargo wird das Ding nicht. Nee, Cargo Capacity ist 0. Das ist ein Single-Seater. Da ist gar nichts mit. Da ist nichts mit Cargo. Das, was du meinst, ist vielleicht die Paladin. Ah ne, dann hat die andere, hat dann die 4 SU. Ja, super. Ja, sehr cool. Okay, alles klar, gut. Also es ist auf jeden Fall Medium Size. Was von Batman fällt mir gerade auf. Ja. Batman? Nee, absolut. Wie kommst du auf Batman? Ja. Batwing? Batwing. Achso, du meinst von der Seite? Ja, ja. Sieht aus wie... Sehr stark. Okay, cool. Also ab sofort gibt es einen neuen Medium Fighter im Verse, der... Also, ist es jetzt ein Heavy Fighter?
Ja, First Heavy Fighter. Okay. Medium steht da oben. Ja, die Size ist Size Medium. Medium, Ja, ne? Size ist Medium, also ist wie eine F8 quasi. Also es ist auf jeden Fall ein Heavy Fighter von den Vandul mit ordentlich fett krasser Bewaffnung. Bin ich mal gespannt, ob sie denn auch beweglicher ist wie die F8 oder ob sie sich auch lenkt wie so ein Bus. Ja. So, gut, alles klar. Dann gehen wir weiter ins nächste Schiffchen rein. Das wäre dann die Paladin. Und nicht nur die Jungs haben übertrieben, sondern Netflix auch. Nee, jetzt kein Topic Change jetzt bitte. Wir machen gerade Content für Star Citizen. So, Anvil Paladin. Also, Gunship ist klar, haben wir schon rausgefunden. Aber warte mal, wieso kriege ich jetzt hier nicht so eine coole Seite wie vorhin? Aber ich gehe nochmal vorne auf die Frontseite. Auf der Frontseite, ja. Paladin. Ah, hier, Ready the Guns. So. Nur zur Info, die Stinger ist im Aircool schon drin. Ach, dann haben sie es gerade geupdatet. Wo sie nicht schon wieder die Daten her haben, ha? Diese Datenkraker. Richtig gut. Also auf die Paladin habe ich ja richtig Bock, ne? Das muss man ja mal sagen. Also das ist ja auch, also ja, schönes Gunship. So, was haben wir denn? Ist das Pilotwaffen oder ist das bemannt? Nee, wenn du Single fliegst, hast du die Seitenwaffen, also 4x-Size 4. Wenn du einen zweiten Mitfahrer hast, der bedient das Turret hier oben. Das kann auch nach unten fahren oder halt nach oben. Also nochmal 4x-Size 4. Hast du quasi 8x-Size 4, also das ist ein richtiger Damage-Dealer. Und wenn du jetzt noch 2 weitere Bordschützen dabei hast, dann tut der Pilot nur fliegen. Und die anderen Turrets an der Seite, links und rechts, können sich dann 360 Grad drehen in alle Richtungen. Das heißt, du kannst die kann sich halt komplett selbst verteidigen gegen Jäger. So. You're surrounded. Ja, genau. Also kannst du gefühlt einfach in alle Richtungen schießen. Ja, aber von was von nahezu 360 Grad Abdeckung gesagt, ne? Ja, in jedem Winkel, ne? Also die Turrets können halt nach vorne, oben, hinten, links, rechts. Also kannst also scheinen wohl sehr gut positioniert zu sein. Und das Tolle ist, selbst wenn unter dir was ist, dann fährt einfach das mittlere Turret oben in der Mitte einfach nach unten über die Rail, ähnlich wie bei der Scorpius. Und die kannst sich ja auch noch hinten setzen. Und dann kannst du nach hinten unten verteidigen. Das ist auch ziemlich krass. Alrighty, so, was haben wir jetzt hier für Datenfakten? So, hier sind wir. Also, 6x-Size 4 Raketen. Okay, das ist natürlich auch mächtig. Macht ein bisschen mehr Bums. Ein Pilot, 3 Gunner. Oder halt eben Single gesteuert, hast du dann 4 Waffen zur Verfügung. 1x-Size 5 Remote Quad Turret mit einmal. Achso. Ja, das ist eine geile Beschreibung. 1x-Size 5 Remote Turret. Aber Quad Turret, also 4x-Size. Das sind die verschiedenen Farben. Weiß, schwarz, grau-grau und grau-rot. Okay. Gucken wir mal, was wir nachher noch im Shop sehen. Krass, das Gunship ist ähnlich vom Preis her wie der Heavy Fighter. Von dem Vandul. Ja gut, Vandul ist dann natürlich wieder dann der Alien-Preis der Gemeinde. Was ist denn hier noch was ist das für Farbenabwerk? Ja, der Downstream Paint, irgendwas Graues, irgendwas Grau-Rotes und das Weiß-Schwarze. Weil ich sie fast in der Originalfarbe fast am besten finde. Hat so ein bisschen, es ist halt einfach militärisch. Es ist halt einfach grün, grau, weiß. So, Punkt. Weiß nicht, ist das auch einigermaßen im Rahmen? Zumindest die Skins. Die Skins auf jeden Fall, ja. So, halt, stopp, da wollten wir noch nicht hin. Da wollten wir auch nicht hin. Wo ist denn jetzt meine... Ah, hier, Paladin. So, aus dem Shop raus. Sehen wir auch Size Medium, also kriegst du einen Medium-Hanger, ne? Ist klar. Bis zu 4 Personen. Pilot und 3 Gunner. So, wir haben einmal 4, Size 5. Was? Size 5? Nee. Jo, das obere Turret. Das sind 4 mal Size 5. What? Stopp mal. Was? Tatsächlich. Ja. Das sind 4 Size 5. Das sind 4 Size 5er. Ich dachte, das wäre 4 mal Size 4. Das ist 4 mal Size 5. Das ist so stark wie der Taurus, nur auf dem Dach. Ja. Was zum Teufel? Und 4 mal Size 4 und jeweils, also insgesamt 4 Size 4 Waffen noch an den Seiten. Aufgeteilt auf 2, ja? 2 Zweierpaare. Also krass, du hast 4 mal Size 4?
Und 4 Size 5. Ach du Scheiße. Also da macht aber Gunner spielen dann ganz anders Spaß. Warte mal, ich mach den schnell weg. Da. Ja. Crazy. Und du kannst die Waffen tauschen. Zu zweit besetzen ist, glaube ich, auch am besten, ne? Statt mit 4. Naja, du kannst dir halt, wenn du halt... Damit du als Pilot dann auch die Waffen nutzen hast. Die anderen 4. Genau, ansonsten ist der Pilot zum Fliegen da und die anderen beiden würden dann halt sich um alles kümmern, was ringsrum halt ist. Ne? Weil die wird halt sehr schwerfällig und sehr träge sein. Ne? Also ein leichter Jäger wird sich da wahrscheinlich irgendwie unten versuchen, an den Bauch zu setzen und es von dort aus kaputt zu machen. Und wenn der eine Remote Gunner da oben drauf ist, würde er ständig am Rotieren sein, wie du da am besten hinkommst. Aber sie wird auf jeden Fall richtigen Punch raushauen. 4 Size 5. Ja. Ich bin mal gespannt, wenn das in Aircool drin ist, was das hier für ein DPS dann ist. Vor allem auch, welche Manövrierbarkeit das Ganze haben wird. So, was haben wir denn? Ein Shield-Generator. Ja, wir wissen leider nicht, welche Größe. Ein Shield-Generator. Da würde ich fast sagen, da kriegt die bestimmt einmal Size 3. Size 2, ne? Sieht so aus. 3 Powerplants, also das Ding hat einfach mal wahrscheinlich dann ein elektromagnetisches, also das Ding siehst du halt, also wenn das kommt, das ist kein Stealth-Schiff, ne? Das kannst du auch nicht stealthy bauen, Punkt. Das ist dann einfach da. Das ist dann einfach da. Es ist das ja da, be wanted, grüß dich, hi. Das ist krass, das ist krass. 12 Manövrier-Thruster, also das heißt, die wird relativ träge sein, das ist jetzt nicht so viele. Avionics ist klar, was haben wir hier noch? Propulsion, das sind jetzt Standardsachen. So ein Schiff versteckst du dich auch nicht. Nee, das, ich sag doch, das tritt auf die Oberfläche und jeder weiß, dass du da bist und denkt dir, ach du Scheiße. Und SCM spielt genauso schnell wie Taurus mit 175 Meter je Sekunde. Ich wollte gerade sagen, es ist auch relativ langsam. Ne? Also das ist... Aber das ist halt ein Gunship, ne? Das kommt gemütlich, um zu zerstören oder halt Begleitung zu geben. So, Punkt. Das ist das, was es macht. Ja, hallo, ich bin da. Hallo. Genau. Oh mein Gott. Ich glaube, ich muss hier Apollo einschmelzen und mir da Paladin draus machen. Ja. Cargo Capacity, 4 SCU. Ja, das ist halt einfach ein bisschen, was auch immer. Ich weiß nicht, warum. Also ich finde es gut, dass ihr was reingemacht habt. Das war ja im Konzept nicht so. Also wusste man bis heute noch nicht. Jetzt haben sie halt noch mit 4 SCU ausgerüstet. Kannst du halt ein bisschen, weiß ich nicht, eine Lootbox reinschmeißen oder sowas. Ja, Kleinigkeiten mitnehmen, ne? Ja. Oder wenn du sagst, guck mal, ich habe ein... Box. Ja, wenn du sagst, guck mal, ich hab ein Gold gefunden, dann kannst du das mitnehmen. Naja, ich glaube, das ist eher wirklich zum... Ja, oder ja, das kann auch droppen? Also, was man so im Video gesehen hat, ja. Das habe ich auch verstanden. Also, ich habe im Video auch gesehen, dass da jemand rausgesprungen ist, aber wo? Das habe ich ehrlich gesagt nicht verstanden. Also, eigentlich sollte das nur ein Gunship sein. Sehen. Wir werden es sehen. Wir gucken es uns ja vielleicht nachher gleich mal an. So, okay, dann haben wir das durch und dann gucken wir uns jetzt als allerletztes noch das dritte Schiffchen im Bunde an und zwar ist das die Schiff. Das Schönste von allen. Ich muss sagen... Die Paladin hat 4300 dBs mit 654 Alpha. Nicht schlecht. Auf dem Piloten. Wir gucken es uns gleich mal an. Wir gucken gleich mal. So, also Step by Step. Was am anderen. So, wir gehen jetzt mal hier rein. Ach, hier, Grace Market. Also ich bin ja mal gespannt, was die noch so rausferkeln. Also das ist ja reines Patchwork-Schiff. The best of the worst. Das ist ein geiler Slogan. Guck dir das an. Das ist ja geil. Ist das Grey? Das ist Grace. We forged the ships. You forged your reputation. We got where the parts are. No matter how dangerous. Also das ist so geil gemacht. Das ist so gut gemacht. Alter, das ist einfach... Das Schiff feiere ich jetzt schon, allein weißt du, diese Mint-Condition, Hardcore-Usage, was zum Fick habe ich hier zusammengeschweißt, aber es fliegt und es macht Bums, weißt du, so. Q-Position 220, ja, was hast du denn gedacht? Ja, klar, logisch, die wollen jetzt alle probieren. Ah, wunderschön. So, also wir haben hier auf jeden Fall erstmal einen Turm und an der Seite haben wir auch noch was dran, weil vermutlich 2x Size 2 und 4x Size 3 oder sowas.
Also da haben sie aber wirklich echt alles zusammengestöpselt. Also wir nehmen mal so den Mittelteil und die Front von der Cutlass. Dann an der Seite schweißt mal irgendwas hin, dass die Kacke zusammenhält, wie so ein Rohrrahmen. Dann nehmen wir die Antriebsdüsen von der Asgard, spaxen die hinten ran. Und dann ist irgendwie dieses Schiff entstanden. Also das ist total geil. Das ist total geil. Quad Remote Turret from the Hurricane. Oh, die haben ein Hurricane Turret. Da steht's doch. Das ist wirklich ein Patchwork-Schiff, Alter. Mega. Also 4x Size 3 auf dem Dach. Hurricane loaded with Size 3 guns from the F7A Hornet MK2. Okay. Dann haben wir 2x Size 4 Ballistic Gatling Guns. Jetzt runtergefallen. Achso, die Kapsel. Also 2x Size 4 und 4x Size 3. Also das ist auch richtiger Heavy Damage Output. Das hat im Endeffekt dieselbe Feuerkraft wie eine F7. Super Hornet. 2x Size 4, 4x Size 3, fertig. Und das in so einem Schrotthaufen. Geil, ich liebe das Schiff jetzt schon. VTOLs repurposed as rear main thrusters taken from the Valkyrie. Ich sag doch, die haben von der Valkyrie einfach die Thruster genommen. Haben die hier rangespackst. Das ist so geil. Das erinnert mich an mein Driftauto. Ich hatte ja auch, ne, Ford Sierra, also Ford, Domlager vom BMW, Spurstangenköpfe von irgendwas anderem, dann wieder die Achsschenkel von dem BMW E36, dann haben wir ein Zündmodul von einem Mondeo, das Ganze in den Sierra rein. Also frag mich mal, also das war auch so eine Ferkelbude, aber es war geil. So, Engine Specialization, Specialization? In Long Range Travel from the Freelancer. Das heißt, die haben Freelancer-Engine reingespackst. Das ist ja völlig weirdo. Anvil, Misk und Drake. Da ist Anvil, da ist Misk, Drake ist mit drin. Ja, stimmt, Anvil Valkyrie. Ja, das ist ja total geil. Hier, Model with, da steht's ja. Und No Image Found. Was? Transmission Error offline? Achso, okay. So, also, hier gibt's auch 10 Years Edition. Okay. Mit einem Bonus-Paint und der ist so grau. Okay, der Bonus-Paint ist so silberfarben. Was hat's denn hier noch? Oh, da gibt's aber spannende Farben. Der Blue Blossom Paint. Ich muss mal ganz kurz hier draufklicken, will ich mal ein bisschen genauer sehen. Kann man das nicht größer machen? Okay. Wow, es ist unscharf. Ich kann reinzoomen, aber es bringt nichts. Das ist geil. Spannend. So, was haben wir hier noch? Also, es gibt hier in schwarz, also Spectre Paint, dann ist hier halt einfach black und hat so noch ein bisschen, naja, so Silhouetten von irgendwas anderem. Dieses komische Blossom. Und was ist Nightmare Paint? Oh, geil, da ist oben so eine Horrormaske drauf. Mann, ich will das in groß haben, verdammt nochmal. Wieso kann ich mir das nicht in groß angucken? Und vielleicht noch. Das ist hier oben wie so eine Art, ich weiß nicht, das kann man ganz schlecht sehen, wie so eine Art Maske. Ja, Albtraum. Das ganze Schiff ist ein Albtraum. Richtig geil. Okay, nice. Upgrade at Grace. Cool. Was darf der denn kosten? Oh, guck mal, 141 €. Ich glaube, eine Cutlass kostet 110 oder so, ne? 110? Treibstoff 500 sagt, ich finde die Schiff witzig. Ihr Schiff ist wirklich witzig. Okay, und jetzt gehen wir mal in die Dingens-Seite rein. Hat auch ein bisschen was von Borderlands bei dem ganzen Zusammengewürkel, ne? Ja, komplett so, wirklich. Das heißt 4 Gatlins und einmal. Also, das ist krass. Also von der Feuerpower. Das sie auch in Borderlands reinpacken können. Oh. Richtig, richtig gut. Nice. Also. 4. Was? 4 mal 2 Size 3. Was? Achso, 2 mal Size 3, aber halt davon 4 Stück. Was? 2 mal 4 Size 2. Das verstehe ich nicht. Also, ja, also 8 Raketen, das 2. Okay, die Beschreibung ist komisch. Oh, das hat sogar 32 SCU Cargo.
Ja klar, ich meine, die originale Cutlass hat ja 46, glaube ich, ne? Du kriegst ja da 32 rein, dann kannst du noch ein bisschen looten fliegen mit dem Ding. Das könnte ein geiler Daily Driver sein für euch. Ich will mal wieder auf die Fresse hauen. Und jetzt werde ich noch ein bisschen was looten. Das ist so geil. 219 Meter die Sekunde, ist nicht gerade langsam, ist das in Ordnung für SCM-Speed. So, Avionics ist klar. Propulsion, was haben wir hier? 2 Fuel Intake, Thruster. 20 Maneuvering Thruster. Oh, das Ding ist wendig. Das wird sehr wendig sein. Na, wenn man mal vergleicht, die andere hat 12, die Stinger 14, hier haben wir 20 Manövier-Thruster, das ist auf jeden Fall ziemlich ordentlich. Main Thruster 2, das werden die hinteren beiden sein. Retro ist immer übrigens Rückwärtsgang, ne? Rückwärts-Thruster, also wird auch sich gut nach hinten bewegen lassen können, also sehr wendig. Ein Shield Generator, wir gehen davon aus, das wird einmal Size 2 sein, ähnlich wie bei der Cutlass. Und was haben wir hier noch? Also jetzt hier, zweimal Size 4 Weapon. Und einmal 4 Size 3. Ja, also das ist oben einmal, das Turret, mit 4 Size 3 Waffen. Genau. Also selbe Feuerpower wie eine F7A, F7 Super Hornet Mark II, so etwas. Also etwas, was auf jeden Fall Autschen macht, wovon man auf jeden Fall mal Angst haben sollte. Jetzt überlege ich gerade, dreimal Size 1 Shield. Macht auch nur 6000. Kannst du am Payset auch mit 6000 reinpacken, also das ist dann eigentlich auch wurscht. So, für Pyro bestimmt lustig. Ja, definitiv. Ja, die Schiff auf jeden Fall. Also die mache ich aus meiner Crew eine Schiff? Mal gucken. Sehr, sehr geil. So, wo kann man das jetzt anschauen, Shaka? Kommst du ins Discord rein, überträgst Screen, weil ich habe kein PTU installiert. Ich kann es nicht anschauen. Also wenn du sie jetzt schon alle 3 hast, was du hier vorhin geschrieben hast, Shaka, dann würde ich das Angebot sehr gerne wahrnehmen. Würde gerne deine Discord-Übertragung dann streamen. Und du führst uns einmal rum. Weil, dann machen wir den Content gleich noch komplett fertig, wenn du da Bock drauf hast. Ich habe weder PTU installiert, noch... Guck mal, B-Wanted sagt auch ja. Komm schon, dann sind wir mit, dann sind wir mit die Ersten, die das hier live zeigen, auch wenn nicht ganz so viele Zuschauer da sind, aber macht ja nichts. Gibt's ja nachher noch aus der Konserve. Aber cool. Shaka, hast du Lust? Aber du bist schon drin? Oder bist du noch in der Q-Position 220? Ich war schon zweimal drin, aber mein Account war noch nicht fertig kopiert, also nix. Achso, dann kam ich gar nicht mehr rein. Error 1900, wieder nix. Jetzt lädt aber Platz 200 plus. Okay. Ja gut. Und bei dir, Dark, bist du denn drin? Hast du deine Schiffe schon, oder was? Ich bin auch gerade noch am Account kopieren. Was heißt Account kopieren? Für PTU. Ach so, du meinst installieren, dem PTU installieren, meinst du? Nee, ich muss ja neu kopieren, damit die neu gekauften Sachen dann auch da sind, nicht installieren. Installiert ist schon. Das mit dem Kopieren verstehe ich nicht. Musste ich noch nie machen. Ich kenne den Prozess nicht. Ah, bin gerade reingekommen. Paladin ist auf jeden Fall da. Schiff auch. Oh. Ja, willst du dich offenbaren? Willst du ins Discord kommen und ich mache Bildschirm übertragen? Also Paladin und Schiff ist auf jeden Fall ein Rundgang wert. Ja. Wenn du da ganz gemütlich durch die Gegend läufst und mal ein bisschen uns da die Schiffchen zeigst, wäre natürlich cool. Aber ich finde den Preis tatsächlich, also wenn du dir überlegst, eine F7C Super Hornet Mark II kostet 240 €. Da hast du was Wendiges, einen Fighter mit ordentlich Bums. Hier hast du denselben Bums, auch ähnliche, kann ich mir vorstellen, ähnliche Manövrierbarkeit. Wahrscheinlich noch mit mehr Hüllen-HP. Und dann hat es dann 150 €, ne? Also das ist dann auch der sogenannte Bang for the Buck. Ist auch, wenn es viel Geld ist, keine Frage. Krass, also die 3 neuen Schiffe, die haben mich jetzt wirklich vom Hocker gehauen. Ich dachte, sie bringen die Perseus. Ich dachte auch, sie sagen, und wir präsentieren euch die Perseus. Aber es ist so, bam. Nee, also mit der Paladin habe ich gar nicht gerechnet, dass sie die rausbringen. Und nicht zu vergessen, ne, das Schiff hat die beste Toilette, ne? Sie hat einfach einen Eimer. Ich meine, die Cutlass hat gar keine Toilette. Ja? Die Dingens, die Cutlass Red hat ja eine, dafür hat er kein Turret. Und hier hast du halt einen Eimer. Ja.
Wahrscheinlich muss dein Account erst hochladen, kopieren auf dem PTO, keine Ahnung, ich weiß nicht. Schiff sieht aus wie eine Cutlass Black auf Roids. Ja, tatsächlich, also wir haben ja gerade gelernt, ich weiß nicht, ob du gerade schon zugehört hast, Be Wanted, das hier sind 3. Das ist eine Frickelkontur aus Anvil, also von der Valkyrie, die Thruster hinten, von der Misk Freelancer, die Triebwerke und die Reichweite quasi, also so die Engine ist von der Freelancer und das Chassis ist von der Cutlass, von der Drake Cutlass Black. Oder von der Cutlass, besser gesagt. Black, Red und Blue sind ja nur die Aussteuerungsvarianten, aber von der Cutlass auf jeden Fall. Ja, und dann halt natürlich vorne noch einen schönen Gitterrohrrahmen, damit die Scheiße auch zusammenhält, ne? Das sieht aus wie so eine Rambar, weißt du? Wie so ein Kuhfänger. Was du vorne so bei manchen Jeeps vorne dran hast. Finde ich total geil. Oh mein Gott. Das sieht richtig, richtig cool aus. Ich kann es nicht anders sagen. Also, das ist so geil. Ich finde das echt mega. Guck mal. Das hauen die einfach mal so raus. Weißt du, so keiner hat damit gerechnet. Keine Leaks. Nichts, gar nichts. Das war die ganze Zeit redacted und keiner hat geahnt, dass da was kommt. Man wusste auch nicht, wer ist der neue Schiffhersteller. Race Market. Ja, gab's nicht. Das ist der Kleinkinderzerfetzer. Ja, man hat ja mal Kinderfänger gesagt oder Kuhfänger. Ja. Hier vorne, diese Bar, diese Railing oder was das ist. Das hier. Und hier vorne haben sie irgendwie noch so einen Lufteinlass mit so einem Alu-Sportgitter vom ATU. Die Waffen von der Hurricane Lama. Ach ja, stimmt. Ah, genau. Und die Bewaffnung, also nee, die haben geschrieben, die Waffen von der Anvil 7A, F7. Das Turret ist von einer Hurricane. also richtig schön zusammengeferkelt eigentlich. Und guck, wenn du mal guckst, hier hinten die Raketen. Ach scheiße, jetzt haben wir gar nicht auf die Raketen geguckt. Warte mal. Also ich zähle jetzt allein hier 2, 4, 6, 8. Und das könnten noch 4 mal kleine sein oder so. Warte mal. Müssen wir kurz mal gucken. Weapons. Missiles. 4 mal Size 3. Nein. Ich kann das nicht lesen. 4 mal 2 Size 3. Die Valkyrie-Triebwerken nicht vergessen. Die habe ich schon aufgezählt, die Valkyrie-Triebwerke. 4 mal 2 Size 3. Was? Also 4 mal 2 ist 8. Also 8 mal Size 3 und 8 mal Size 2. Ja, 2 mal 4 Size 2. 4 mal 2 Size 3. Da bist du irre, wenn du das liest. 1 mal 4 Size 3. Ja, ich denke mal, das sind 4x2 heißt, dass sie halt immer 2 Stück nebeneinander sind an so einem. Genau, also quasi. Board. Genau, quasi. Du hast quasi 4 Size 3 Missiles links und 4 Size 3 Missiles rechts. Also 4 mal 2 Size 3. Also man kann es auch echt bescheuert hinschreiben, ne? Also 8 mal Size 3 hätte auch gereicht. Da wüsste jeder, wie viele Raketen? 8, okay, super. Gutes Piratenschiff bestimmt. Das ist definitiv ein Piracy-Schiff. Also das passt halt allein schon von der Optik mit rein, ne? Ich stelle mir vor, weißt du, da hast du die Schiff, dann hast du vielleicht noch eine Cutlass Blue, die so ein bisschen so Quantum Dampening macht und dann noch so 2 Buccaneers dabei, dann noch 2 Corsairs, dann hast du komplette Piratentruppe zusammen. Ich sag dir, wie es ist. Super gut. Ja, aber sie sind günstig im Unterhalt, ne? Machen ihr Ding und einer. Ich glaube, ich muss nochmal den Account im PTO kopieren. Die Stinger fehlt mir irgendwie. Wir können auch erstmal Paladin und Schiff machen, also das ist auch okay. Die Stinger hat ja dann auch der Dingens, der Dark. Also wir können das ja tauschen, wenn ihr wollt. Ihr müsst nur sagen, ob ihr das jetzt machen können oder wollen. Und wenn ihr sagt, nee, ihr müsst ja noch machen, Dinge tun, dann überbrücken wir noch ein bisschen, dann gucken wir uns das gerne an. Ansonsten müssen wir noch eine Woche warten, bis es dann im PU drin ist. Aber wird auf jeden Fall sehr interessant werden. Können wir von meiner Seite aus machen, aber ich muss erstmal noch PTU-Updates installieren. 6 Gig. Achso, ja. Ja. Dann können wir. Ja, cool, das klingt doch gut. Dann machen wir das doch mal. Es ist abgefahren. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Also es ist wirklich, wirklich, wirklich gut. Nix kommt rein. Oh, Levski So mit sagt, ich verschiedenen sehe schon, dass wir Missionstypen. bald selbst Schiffe zusammenschweißen dürfen.
Das könnte ein Hinweis darauf sein, dass du tatsächlich irgendwann dein eigenes Schiff aus Komponenten irgendwie zusammenfrickeln kannst. So ein bisschen so wie bei Space Engineers, weißt du so. Wenn ich jetzt dann wieder im PTU bin und die noch nicht da ist, dann, wobei ich eigentlich noch im Videocall mit der Orga bin, aber für dich würde ich schon mal kurz machen. Mal kurz, genau, mal kurz 2 Schiffe ausführlich zeigen. Das finde ich gut, Chaka. Die Schiff zeige ich dir euch schon gerne. Ja. Ja, die Schiff und die Paladin, wenn du hast. Aber wie gesagt, Dark macht ja auch gerade eben, ne? Wer zuerst da ist, dann egal, ihr müsst ja nur kurz Discord-Übertragung machen und dann guckt man da rein. Und wenn der eine weg muss, dann kann der andere vielleicht übernehmen. Weil dann würden wir es einfach gleich... Jojo, perfekt, super, na machen wir so. Läufst du einmal im Sprint durchs ganze Schiff und dann ist fertig. Also, Stinger, die hat wirklich auch was, ne? Also, ich kann mir... Wir können ja zwischenzeitlich mal kurz auf ins Dingens-Bummens gehen. Ins Aircool. Wo habe ich den denn? Genau, Chaka, fang mit der Schiff an, weil die habe ich nicht. Perfekt, super. Genau, Chaka. Das klingt gut. Aber ich muss mir hier mal ein bisschen ranscrollen. Machen wir es so. Nochmal PTU-Ansicht. Klick hier to Update, ja. Die Stinger ist nach Aircool tatsächlich in allen Belangen schlechter als die F8. Chaka, nicht min-maxen. Aber halt geil, genau. Man darf bei Schiffen nie min-maxen. Man darf nie nach Top-Werten gehen. Kann nicht sagen, das ist besser oder schlechter, nur weil die Zahlen höher oder niedriger sind. Es gibt auch ganz, ganz viele Schiffe, die einfach toll sind, nur die fliegt halt keiner mehr, weil, was heißt denn Meta? Meta heißt nur am einfachsten. Es ist immer der Weg des geringsten Widerstandes, aber das ist ja nicht Sinn und Zweck. So, also, gucken wir mal hier. Drake, ach, nix Drake. Grey Schiff, da ist sie. So, was haben wir denn bei der Schiff? Also. Ist das noch ein bisschen größer für euch? Ja. So, wir haben hier 1230, warte mal, Burster. 1907 DPS auf dem Piloten. Und das Turret ist auch mit 1975 angegeben. Jetzt ist das aber gekoppelt, oder? Ja, genau. Die Weapons. Das hier sind die heißen Brackneck Size 4. Brackneck. Natürlich sind sie austauschbar. Tatsächlich, die haben tatsächlich neue Dings reingekriegt. Was hatten die für ein Dingens? Relativ hoher Spread, aber so ähnlich wie die Revenant, ja, genau. Range, Fire Rate, Speed. Oh, die schießt aber schnell, Alter. 1450 Meter die Sekunde. Überleg mal, eine AD4B macht 900, eine Revenant 1200 und die Brackneck Size 4 1450. Das heißt, du könntest hier Omniskies draufpacken mit 1400, dann hast du nahezu einen Pip. Also wegen 50 Meter die Sekunde Unterschied. Und die Ballistic-Jetting ist sogar noch näher dran vom Pip. Kann aber ganz schöner Alpha-Schadendealer sein, mein lieber Mann. Ne? Okay, krass. 1450 Meter die Sekunde. Alpha-Schaden von 250? Ist cool. Aber wie viel Schuss? Ammo. 3500 Schuss. Ich finde das gut, dass sie alle neuen Ammunition, die Capacitor, also die Kapazität, ist ja kein Capacitor wie bei Energy Weapons, aber den Munitionsstock so hoch machen, weil die Wolf hat ja auch 3400 Schuss. Aber eine normale Revenant hat vielleicht wie viel? 2100 oder so? 2000? Warte mal, können wir kurz mal gucken. Die Revenant hat 2000. Da hast du 3500 Schuss drin. Oh, da kannst du aber eine ganze Zeit lang schießen, Alter. Da kannst du aber richtig, aua. Ich muss mal kurz mal parallel die Wolf aufmachen, nur mal so, weil das ist ja so im Ballistic im Moment so the way to go. Weil die ja richtig reinrotzt. Kruger, Wolf. Die Relentless. Ah, schade, die kann man leider, doch, warte mal, die kann man sich hier angucken. Die Relentless hat 1650 Meter, also auch sehr schneller Speed. So High Velocity Bullets. Und sie hat, sie hat 4200 Schuss. Okay. Was hat sie denn eigentlich? Die hat einen Sustained DPS von 552, nee, nicht One of Burst gehen. 998, also knapp 1000 pro Waffe. Und was macht die
Das sind die Schiffe jetzt weg. Egal. Hier hat ein Burst von... Ja, ähnlich stark. Okay, also kannst du davon ausgehen, die Feuerpower einer Kruger steckt jetzt auch in der Schiff nahezu 1:1 drin. Außer, dass die Bullets 200 Meter die Sekunde langsamer fliegen. Das ist krass. Weil die Kruger, die macht ja auch richtig dolle Bims. Und wenn du mal guckst, was die Schiff hier für Pitch Your Roll hat, 50, 42, 137. Guck mal kurz, was ein F7 hat. 50, 40, 143. Wieso kann die jetzt hier nicht gespeichert? Ja, bin ich denn bescheuert oder was? Jetzt muss ich jedes Mal neu auswählen, oder wie? War die so sagt, sind's die bespoken? Nein, die sind nicht bespoke. Kannst du tauschen. Und kannst auch komplett auf Rhinos umbauen, wenn du willst. Aber wir haben ja gelernt, dass demnächst was reinkommt, dass du nicht nur mit Repeatern immer überall durchkommst. Das ist natürlich auch ziemlich krass. Wer weiß, wo sie es noch überall einbauen. Ich wollte jetzt eigentlich nur mal gucken, ob wir hier in etwa dieselbe Bewaffnung wie eine Kruger haben. Die Kruger hat ja zweimal quasi die ähnlichen drauf und die sind halt fast genauso, nur dass sie halt ein bisschen langsamer schießen. Aber immer noch wesentlich schneller wie eine Revenant und wesentlich schneller wie eine AD4B. Das ist halt ziemlich krass. Und guck mal, die Manövrierbarkeit. 50, 42, 137. Geboostet ist es... Kann man hier nichts einstellen? Achso, das ändert sich ja nicht. Ja. Geboostet ist 60, 50, 164. 60, 50, 100... Das ist wie eine F7A. Das Ding hat eine Wendigkeit, ein kleines bisschen weniger Roll, aber scheiß jetzt mal auf 6 Grad Roll. Aber die ist genauso wendig wie eine F7A. Und das in so einem zusammengespacksten, ich nenn's mal nett gemeinten Schrotthaufen. Richtig krass. Das ist heftig. Das ist richtig... Ah, jetzt hat es gespeichert. Witzig. 50, 42. Also, sie hat sogar ein bisschen besseres... Sie hat sogar 2 Grad besseres Jaw. Also links und rechts. Sodale. Sodale! Da ist er ja. Das ist Schocker. Sie ist sogar schneller. Ich werde einen Bildschirm teilen. Ich sag doch, die Greymark Schiff ist der F7A Kontrahent. Achtung, ich mach mal kurz meinen Discord hier runter. So. Wo sind wir denn? Chaka, danke fürs Reinkommen. Vielen Dank. Ich mach dich mal auf groß. Was ist denn jetzt passiert? Warte, stopp. Oh, was wolltest du denn zuerst sehen? Die Schiff. Die Schiff. So, gucken wir uns die Schiff an. Schiff. Die Schiff, das Schiff. Jetzt bin ich gespannt. Die Schiffe in Natura. Ja. Und gleich siehst du die dicken Schweißnähte an dem Ding. Wäre aber witzig dann. Aber wie viel habt ihr? Die hat Schweißnähte? Ich dachte, die ist nur geklebt und genagelt. Ja. Und Panzertape, nicht vergessen. Ja, Ducktape. Ganz viel Ducktape. Ducktape muss sein. Oh, Ducktape. Ducktape. Oh, hier, sie heißt sogar Grace Schiff. Guck mal, sie hat nicht mal die Signatur, sie heißt einfach Grace Schiff. Oder, das ist ja geil. Ihre Signatur ist Grace Schiff. Okay, alles klar. Stark. Die hat keine offizielle Seriennummer. Nee, hat sie nicht. Weil das ist ja zusammengespackst. Das ist wie ein Auto, wo du die Kennung rausflext oder so. Weil dann 1000 andere Teile drin sind. Okay. Das ist genauso wie ein... Sehr geil. Also ich finde das cool, dass du hinten nicht mehr diese klassischen, fetten, runden Triebwerke von der Cutlass hast, ne? Die erwartet man ja jetzt so, wenn man so das Heck sieht. Also vom Heck eindeutig Cutlass. Und an der Seite tatsächlich Valkyrie-Triebwerk dran. Das ist so geil. Das Schiff ist der Hammer. Oh, du hast sie in der hellgrauen Paint gleich mal lackiert. Sieht man ein bisschen mehr. Ich habe gar kein Paint drauf. Das ist der quasi das ist der Serie? so dabei war. Ach, das aber man verliert die Seitentüren. Ich habe den Concierge Paint mitgekauft und
Den Serienpaint. Ich weiß nicht, welcher das ist tatsächlich. Okay. Davon ist die Rambar dran, genau. Falls man mal einen kleinen Asteroiden mitnimmt, damit da vorne nicht irgendwelche unsensiblen Teile wegbollert. Ja, das Landing Gear und das Chassis ist natürlich von der Cutlass. Sehr stark, sehr stark. Guck dir mal das Triebwerk bitte mal an. Das ist ja von der, wir haben ja gelernt, das ist ja von der Freelancer. Die Engine. Ja, deswegen gibt es da wohl auch keinen Seitenausgang mehr, weil du würdest nur ins Triebwerk fallen. Richtig, man würde einfach ins Triebwerk fallen. Das ist ja cool. Dabei hätte ich da so gern meine Marshmallows rausgehalten. Hebel! Es hat einen Hebel. Ihi, geilen Hebel von der Corsair geklaut. Das ist cool. Das Geräusch. Warte kurz, warte, ich muss mal ganz kurz hier. Ich mach mal ein bisschen lauter. Mach das mal nochmal. Achtung. Oh, das knarzt noch so richtig schön rostig. Das ist ja... Das ist ja geil. Dieses... Das ist ja mega. Oha, warte, stopp, bleib mal kurz stehen, bevor du dich bewegst. Schau mal so in den Innenraum rein, wir lassen uns das mal kurz so auf uns wirken. So, einfach mal so bleiben. Das sieht aus wie wenn man aus einer Raumstation vom Pyro ein Stück rausgeschnitten hätte. Ja, komm, wir klatschen das mal kurz da rein, das war so ein Wartungsraum. Okay, also es ist sehr gerade. Da hinten hast du noch diese eine, wie heißt das hier? So diese Blende, die man einfach, wie sie ja auch im Video gesagt haben. Sehr schönes Knarzgeräusch. Mega. Da hier diese Wartungsblende, die haben sie einfach nicht mehr links rangebaut. Der zweite Hebel macht noch nichts, der ist nur Deko. Aber guck mal hier. Also das Panel gehört definitiv da links hin. Sehr geil. 32 SEU Cargo. Das ist ja geil. 32 SEU. Also ich nehme mal an, irgendwie an der Seite oben unten. Ich glaube nicht, dass du da eine 32er SEU Kiste reinkriegst. Ob da ein Rock reinpasst? Auf jeden Fall. Ey. Genie. Guckst du dieses Gitter? Das ist definitiv so ein Bodenpanel. Oder das. Ja, stimmt, hast du recht. Ja, genau. Das haben sie einfach so gelassen. Grüß dich, Genie. Wir sind gerade noch dabei, die CitizenCon dieses Jahr etwas zu verarbeiten, haben uns gerade die Schiffe im Pledge Store und über die Marketingseite angeguckt und jetzt sehen wir es gerade vom lieben Shaka im PTU mal in Live und Natura aus der Nähe. Sehr, sehr geil. Wir gucken alle 3 Schiffe gleich noch an. Mit das Schiff fangen wir an. Das ist nicht gerade. Alter, dieser Rost, guck dir mal diesen wunderschönen Rost an. Mint Condition, ey. Ich raste aus, wie geil. Aber das Panel geht ja auch nicht mehr zu, weil das Kabel hier ein Bypass ist. Ja, genau. Das hat man sogar extra drum rumgelegt. Sehr geil. Okay, dann hast du da einen Durchgang. So eine kleine Minischleuse. Gut, das ist jetzt ein einiger... Das Kabel hier ist so geil. Ja, zeig den Eimer. Zeig den Eimer. Ich will... Hätten sie dann Suitlocker reingemacht. So, ne! Du kannst dich auf den Eimer setzen. Ich raste aus. Wie geil ist das denn? Das ist so klasse. Es gibt ja viele Toiletten in den neuesten Schiffen, wo du dich nicht draufsetzen kannst. Du kannst es rausfahren, aber du hast keine Sit-Option. Hier haben sie die Sit-Option halt reingemacht. Finde ich so geil. Ob da ein Rock reinpasst? Auf jeden Fall, denke ich mal. Da wird, denke ich, schon ein Rock reinpassen. Die Cutlass Black geht ja hinten nur weiter auf, aber vorne der Eingang ist ja genau gleich breit wie die Rampe. Also die Rampe ist die gleiche. Also du wirst definitiv einen Rock reinkriegen. Oder einen Muli oder sowas. Das ist ja geil. Und, oh, ach cool, das ist zum Händewaschen. So, mit einer Wasserflasche. Ja, wir sind ja keine Tiere, hat ja Jared gesagt, ne? Mit Licht? Ach Quatsch, du hast... Alter, der Pisspot hat sogar ein Licht. Und die 3 Klorollen da hinten finde ich auch mega gut. Welches Schiff hat bitte Klorollen? Also aufpassen, dass nicht reinfallen, ne? Seltenst, auf jeden Fall. Nein. Mach die Tür zu, weil wenn du sonst bremst, kommt der Eimer nach vorne, glaube ich. Das ist... Da hast du nachher Pipi im Nacken, das ist nicht so cool. Gratis Springseile. Ich finde das Schiff super. Die Stufe. Geil, einfach, ja, wir haben es halt irgendwo beim Salvagen gefunden und naja, komm, weißt du was, bevor du keine hast, nimmst du halt die. Ist das geil.
Aber sauber gemachtes Bett. Ne? Also wie man sich bettet, so liegt man, sagt man. Also da oben, da. Das war wurscht. Ah, schön. Ah, schade, jetzt geht keine Außenkamera. Außenansicht. Ja, schade. Ja, ist nicht schlimm, passt schon. Aber trotzdem, ja, mega cool. Okay, cool. Und lass mich raten, nur ein Sitz vermutlich vorne beim Piloten. Ist das geil. Zeig mal kurz den Weapon. Zwei Sitze, warum auch immer. Ah, das erinnert so ein bisschen so an Crusader. Das ist irgendwie, weiß ich nicht, aus der Star Runner rausgerissen oder sowas, weil das ist nicht der original bei Drake drin ist. Aber die Corsair hat auch einen an der Stelle. Ja, an der Stelle schon, aber andere Dinge. Hier die Schränke. Wie viel Space haben die Schränke? Schau mal rein. Bestimmt auch wieder 1,3 SU oder sowas? Oder 750. Okay, das ist so groß wie 4 große Backpacks. Geil. Was kann der Co-Pilot? Gucken. Nee, jetzt sag nicht, der Co-Pilot kann auch steuern. Kannst du Schiff anmachen? Nope. Nee, der kann einfach nur drin sitzen und doof gucken. Wobei, das könnte ja auch... Warte mal, das ist ein Remote-Turret. Ja. Oder? Vermutlich kannst du das Schiff von dort aus nicht anmachen, aber vielleicht kannst du es ja, wenn du es unten anmachst, oben ja schießen. Das ist mein nächster Versuch. Weil wenn das nämlich ein Turret ist von der Hurricane, kann er auch nach hinten schießen. Und als Pilot kannst du das ja nicht. Sehr schön, sie haben die Bar wieder weggelassen, sehr gut. Und es sieht auch ein bisschen breiter aus, so an der Seite, links und rechts. Moment. Da steht ein Bootsystem. Das ist ja geil. Run. Du hast ein Bootsystem. Da haben sie einfach mal noch einen DOS mit draufgepackt. Warte mal. Ja, wie geil. Required. Hey, Demon, Sysadmin. Complete Error. Müsst du doch eine Luke nach oben zu öffnen geben, zwecks Lüftung nach dem Geschäft. Ja, genau. Okay, sehr cool. Es ist auch nicht orange, sondern grün gehalten. Nice. Jetzt bin ich gespannt, was sie für einen Klang hat. 500 sagt, ich finde das Schiff Patrick, so geil. Ja, so Ruhe jetzt im Chat. Mach mal an. Oha! Warte, mach nochmal aus. Ich mach den Stream nochmal lauter. Oha, was ist das für eine geile Animation? Okay, mach mal von innen und dann nochmal von außen. Jawohl. Wir hören. Alter Schwede. Das klingt doch so, als ob diese Turbinenräder... Was, die müssen sich erst reinschleifen. Alter, jetzt kriege ich aber Star Wars Vibes. Oh, habt ihr das gehört? Irgendwas klappert. Giftig, aber geil. Wie geil ist das denn bitte? Wie geil ist der Sound bitte? Also alle neuen Schiffe kriegen so geile Sounds. Die Kruger klingt noch nach. Ja. Guck mal, ja, das ist ja echt krass. Guck mal, die Kruger klingt hammergeil. Die Apollo klingt mega geil. Das hier ist der absolute... Das ist ja richtig geil. Da krieg ich Gänsehaut. Oh, geil. Das ist... Oh, da haben sie aber wieder... Oh, der Audiodesigner, der hat sich da... Oh, der dachte sich auch... Oh, das schmeckt. Richtig. Man hört, dass das Schiff aus Altteilen zusammengebaut ist, weil das klackert und kriegt aus allen Rohren. Geh nochmal an die... Geh nochmal an die Seite bei den Thrustern. Da stand irgendwas vom Modellname. Ach da, auf der anderen Seite siehst du es besser. Andere Seite? Wo? Ach, Modell, da, Model, ja, da steht bei dem Valkyrie Thruster rechts. Ah. Da steht irgendwas Modell. Modell 85A A05. Danger, Hot Exhaust.
Aber kein Vitol. Er hat keinen Vitol? Nope. Okay. Ja, gut, okay. Ja, K und J liegen nebeneinander. Ohne Boost. Oh, klingt schön kräftig. Geil. Wie viel Quantum Fuel hat er? 1,64. Vielleicht sollte ich den Helm aufsetzen, oder? Ja, aber 1,64. Du siehst ja oben rechts, da siehst du ja rechts, 1,64. Okay, das heißt, die hat ungefähr, was wird die dann können? 130, 140 Gigameter wird die wahrscheinlich kommen oder so. Die habe ich jetzt mal. Mit einem Standard-Drive. Die normale Cutlass kann 110 fliegen. Ne, warte mal, schau mal, das können wir jetzt ganz schnell herausfinden. Uno Momento, por favor. Die normale Cutlass Black hat... Weil wenn die nämlich andere Engines hat... Wir gucken mal ganz kurz. 1,8, okay. Die normale Cutlass Black hat 1,8 SU Quantum Fuel. Hier ist 1,64. Aber sie haben ja gesagt, sie haben den Antrieb aus einer Freelancer drin. Ja gut, okay, das muss ja nichts heißen. Okay, dann ist ja auch eine Odyssey. Also es ist genau der gleiche im Endeffekt. Also 112 Gigameter. Vermutlich ein bisschen weniger. Es sei denn, die haben... Na gut, warte mal, wenn die auch ein Size 2 Quantum drin haben, kannst du da einen Hemera reinspaxen. Kommst du 160 Gigameter weit. Und das ist für den... Nehmen wir jetzt mal Fighter. Ach Quatsch, kannst du da im Gimbal-Mode? So, warte, so, jetzt schieß nochmal. Ich war achso, guck mal hinten rein, genau. Ob du jetzt von hinten Ja, steuern genau, kannst. wollte jetzt hinten gucken. Das ist ja sexy, bis schmeckt. Enter Remote Turret. Ach, leckt fett. Das heißt, du kannst zu zweit Spaß haben oder alleine. Das ist genau das, was der Cutlass Black ja fehlt eigentlich, ne? Das ist, sorry, das ist die neue... Da kann ich schießen. Sorry, das ist die neue... Sorry, das ist die neue Cutlass. Nur, dass jetzt Schiff heißt und von Grey Market ist. Selbst die Waffen sind rostig da. Ja. Aber warte mal, die Optik erinnert mich gerade... Sind da Ador 3 Repeater drauf? Nein, das sind schon wieder spezielle, also... Wenn du mal in Aircool guckst, die heißen anders. Du kannst ja da die Waffen mal durchschalten, genau, im Weapon-Config. Tormentor. Tormentor? Sagt mir gar nichts. Warte mal. Mach mal ganz kurz im Stream die andere Seite auf von Aircool. Ja. Aber ich kann nicht schießen aus dem Beifahrer-Turret hier. Ich kann den Enter Remote Turret machen, aber ich kann nicht damit schießen. Was meinst du? Du kannst jetzt nicht schießen? Nope. Das könnte aber durchaus ein Bug sein. Ich wollte gerade sagen, das ist bestimmt noch ein Bug, dass das Turret nicht geht. Das war ja bei der Corsair auch so. Geh nochmal raus aus dem Turret, nochmal rein ins Turret, vielleicht geht's dann. Nee, da kannst du nichts steuern. Das wäre ein Gunner, der halt auch nach hinten schießen kann. Da hast du nix, da hast du nix. Vielleicht geht es jetzt auch nicht, weil vorne unten keiner drin sitzt. Wer weiß das schon. Ah, jetzt vielleicht? Nee, auch nicht. Nee. Warte mal, scroll mal das Waffenrädchen. Im Turret? Ja. Habe ich schon versucht, aber... So. Du weißt, vielleicht passt die Powerverteilung nicht oder so. Kannst du dir einen Pip mal mehr drauflegen? Okay, 75 Schuss. Ah, okay. Die Capacitor sind aber wesentlich, ist gerade mal die Hälfte. Das Black hat ja 150 Schuss mittlerweile. Den Capacitor, das ist noch der Serien-Capacitor. Den haben sie noch nicht angepasst. Aber vermutlich, weil das sonst zu krass wäre. Na, wobei. Wir haben auch in der Starlancer Max mittlerweile 286 Schuss. Also von dem her. Aber gut, gehen wir mal davon aus, dass es noch ein Bug ist. Dass das Turret mal nicht schießt, wenn man drin sitzt. Aber krass.
kannst du auf jeden Fall schön dich drehen und wenden. Und wenn du als Pilot vorne bist, dann hast du die Feuerpower von der Saber. Gepaart mit der Feuerkraft einer Kruger. Und die Wendigkeit einer F7A. Absolut fantastisch. Und das ist so ein richtig schön... Auch kein schlechter... Also nur hinten... Ja. Du kannst gut abcovern. Also, wer dich von hinten ärgern will... Wenn einer einen Flyby macht und du fliegst zu zweit mit dem Ding... Ich meine, die Hurricane ist ja gegen NPC, wenn du kämpfst, hast du ja öfter mal eine Hurricane. Und die Hurricane ist die Hölle. Weil die ständig focust. Die ist so schnell auf dir drauf und die lässt nicht locker. Also an der Hurricane sind schon viele gescheitert. Ich finde das hier so lustig. Genau, wir müssen hochfahren, weil wir sehen sonst nichts. Ne? Normalerweise hast du ja vorne schon ein Glasfenster. Das ist echt cool gemacht. Das ist eine sehr, sehr erfrischende andere Art einer Cutlass. Aber ich habe hier unten auch ein Glasfenster. Oh, wie süß. Ich glaube, das ist ein offenes Loch. Ich glaube, die haben gar kein Glas reingemacht. Das ist die Fußbelüftung. Immer Helme anziehen. Wir haben auf Live-Support... Wer schießt noch? Mich würde ja interessieren, wie gut der Beifahrer sieht, wenn dann der Fahrer auch oben ist. Ja. Aber auch hier kann ich nicht schießen. Aber fliegen kannst du nicht, oder? Weil ich habe nämlich letztens rausgefunden, dass du bei der Zeus mittlerweile auf dem Co-Piloten sitzt, auch das komplette Schiff selbstständig fliegen kannst. Hast sogar Zugriff auf Raketen. Ach, der Co-Pilot kann auch lenken? Ach nee, kann er nicht. Nee, ich bin nach vorne gerutscht. Achso. Hab mich ein bisschen nach oben. Ah. Irgendjemand versucht wohl auch gerade im doppelbelegten Hangar. Doppelhangar, ja. Ne, geht nix. Nee, ja gut, dann würdest du auch Bug sein. Herzlich willkommen bei Doppelhangar im PTU. Das Grün wirkt entspannt, das Orange. Oh, ich mag das Orange auch. Oh, Blumpf. Ja, cool. Fetz. Wie viel Kühler? Einen wahrscheinlich, ne? Ich scroll da mal kurz rüber. 2 Kühler sogar, okay. 2 Kühler. Naja. 1 heißt 2 Shield, siehst du schon? Ja. Wird bestimmt, was ich nicht, ein Full, wie heißt das, Fullstop drin sein, oder wie heißen die Dinger? Aspis oder sowas? Naja, anyway. Ja, cool. Stark, dankeschön. Dann haben wir jetzt schon mal die Schiff gesehen. Also das ist wirklich, das ist ja wirklich ein sehr spannendes Schiff. Also das ist ja wirklich, wo ich sage, ja. Ja. Einfach ja. Cool. Also wer Corsair mag, wird Grey Market lieben. Hat was. Hat einfach den ganz eigenen Flair. So ein bisschen Roughneck. So ein richtiger, nee, also so Redneck. So richtig so, ist mir scheißegal, das Ding, es fliegt halt. Patchwork-Arbeit halt, oder? Behandel sie sanft, weil sie ist schon rostlich, so nach dem Motto, ha? Richtig gut. Magst du mal rausfliegen vielleicht, Chaka? Ja, wollen wir die Baller... Ich würde ganz gerne mal sehen, wie wendig das Ding ist oder auch nicht. Ja, kann ich machen. Vermutlich kann ich das machen. Gucken wir mal. Wie gesagt, also rein von den Werten her, F7A-Niveau. Sogar 2 Grad besseres Jahr, also links und rechts. Alter, der Sound. So gut gemacht. Oh, es gibt sogar die Queue, guck mal. Fehlen nur noch, dass Klamotten da so rumliegen, Wäscheleinen gespannt und so. Ja, ist so. Ist wirklich so. Wie spreche ich deinen Namen richtig aus? IGD. Wir machen hier in der Woche ungefähr 2 bis 3 Mal die Woche Star Citizen und mindestens einmal die Woche Sim Racing, immer jetzt sonntags zu unserer aktuellen kleinen Sonntagsliga. Boah, das klingt aber echt gut. Wenn da jetzt noch Klamotten und Wäscheleinen da wären, dann hätten wir ja die Guardians of the Galaxy Schiff. Das sah ja auch immer aus wie Heppels und so vor. Ja. Oh, guck mal, wie die rumpelt!
Der Afterburner. Oh, das ist ja mal geil. Das ist so 100% Kontrastprogramm zu so einem Luxury-Ding von der Phoenix oder von der 890 oder eine 300i oder so, was weißt du so. Das ist doch schon schön schickimicki, alles leise und ruhig und es säuselt ein bisschen und hier, da klappert und da schüttelt alles. Heißt das iGindi oder A-Gindi? Ey, Gindi! Oder AI, Jindy. Oder AI. AI-Jindy. So Ei. Also habe ich. Oh, da habe ich doch richtig ausgesprochen. iGindi. Ja. Jetzt muss ich mal ganz kurz parallel. Das ist hier mal nochmal cool aufmachen. Die heißen Tormenta. Was zum Teufel sind Tormenta? Die haben einzeln mit einem Burst von. Sagt mir gar nichts. Ja, Tormenta. Die sind auch neu. Tormenta 464. 464 im Burst. Die Penta haben 546. Okay. Hier wären sogar Panther Repeater ein Upgrade. Aber die haben auch einen Speed von 1800. Power von 1. 75 Schuss. Tatsächlich wären Panther Repeater sogar ein Upgrade für die. Tormenta sind wirklich langsamer, ja. Nicht langsam, die machen einfach 494 zu. Ja, ungefähr 50 DPS weniger pro Waffe. Also 200 DPS gewinnst du, wenn du noch Panther Repeater drauf spackst. Spannend, aber warte mal, der Alpha-Schaden von dem Panther ist 44 und Tormenta hat 40. Also es ist im Endeffekt ein abgemagerter, abgeschwächter Panther Repeater. Hat aber irgendwie eine Optik wie von einem Ardor. Also wie von einem kaputten Attrition. Range 2,5. Ja, jetzt bin ich hier stuck. Wo bist du stuck? Naja, kein rauf, runter, links, rechts, kein aus dem Sitz. Mobiglas geht noch? Nur das Schiff ist stuck. Ja, ist ja PTU, ne? Ja, das PTU wird jetzt glühen. Das glüht jetzt. Jeder, der PTU hat und jetzt gerade kaufgeil und kaufsüchtig war, ist jetzt drin. Und das ist ja nur ein Server oder so. Oder zwei. Das ist ja zu schwach benetzt. Geldbörse schreit schon. Geh weg. Nein, brauchst du nicht. Aus. Pfui. Ja, ist so. So. Geh weg. Ja, so. Der Lichtschalter. Was? Light off? Ach nee. Kannst du oben Licht anschalten? Mach mal aus. Ja, nutzt uns ja nichts, wenn ich gerade hier... Achso, ja gut, okay, du bist gerade stuck, ja. Ja, es kann nicht sein, dass es jetzt einfach ein Delay ist und dass der Server da gerade abkackt. Komm hier auch nicht raus. Also du kannst doch nicht aussteigen? Ja, dann hat sich's gerade aufgehängt. Oh. Geht denn Escape-Taste noch? Exit to Menu? Ja, das geht noch, okay. Ja, hilft ja nichts. Die Schiff ist so geil. Ja, ist so. Also so, wie gesagt, reines Fliegen her, also wirklich, die Karre klappert und knarzt an jeder Ecke. Ja? Das ist irgendwie lustig. Das ist wirklich witzig. Alrighty. So, zwischenzeitlich gucken wir noch ganz kurz nochmal ins Aircool rein. Uns mal noch ein paar Informationen. Also, Raketen haben wir gesagt, genau. 2, 4, 6, 8 mal Size 3 Raketen und 8 mal Size 2. Also, ähnlich wie die Cutlass. Kannst du auf jeden Fall ordentlich reinmisseln. Crusader. Aber, wo sehen wir denn? Quantum. Ein Odyssey ist drin, klar, ähnlich wie bei der Cutlass. 103 Gigameter, klar, weil sie halt einen kleineren Tank hat, ne?
103 Gigameter, wenn du hier in Hemera... Und mehr Triebwerke. Und mehr Triebwerke, genau. Und Hemera schaffst du 150 Gigameter. Ja, das ist ja in Ordnung, meine Güte. Sehr fein. Ist ja kein Langstreckenbomber. Ja. Da werden wir nicht vergessen, das Ding ist ja zusammengewerkelt aus was weiß ich was, ne? Also, Ja, ja, Die richtig. Tormente haben auch 1800 Meter pro Sekunde Ammo-Speed tatsächlich. Richtig. Das ist wie ein Panther, nur mit weniger Bums. Aber hier vielleicht noch ein paar andere weitere Infos. Alpha Damage. Nee, das ist ja... Hat auch dieselbe Fire Rate. 750 RPM. 1800. Die Range ist auch genau die gleiche, aber gerade schon gesehen. $1200 hat der Panther. Aber wenn der hier Omniskies drauf klatscht, die haben ja 1400 Meter und die Breakneck S4. Die Breakneck S4, also das ist eine geile Gatlin. Also 1450 Meter, das ist eigentlich die schnellste ballistische. Nee, Entschuldigung, die schnellste ballistische Size 4 hat die Kruger mit 1600 Metern. Hier hast du halt 1450. Ja. Und halt 3500 Schuss. Cool. Das schmeckt schon. Schade, dass sie bei den Revenant und den AD4Bs mal nicht die Ammo Capacity ein bisschen erhöhen. Da kannst du auf jeden Fall richtig reinrotzen mit dem Ding. Das ist ja geil. Ja gut, okay, wenn du natürlich komplett wenn du nur PvE machst, sammelst du dir 4 Ador 3s und dann gib ihm. Mit Attrition 4 und Attrition 3 ist die auch schon ganz nett. Machen wir mal kurz mal Attritions rein. Adors. Ja, dann hast du hier knusprig leckere 5900 DPS. Ja. Viel Spaß im PvE, würde ich sagen. Also, warte mal, wie viel Hülle hat sie denn eigentlich hier? Da kann man das hier wieder abwählen, warte mal. Was muss man denn dafür machen, dass das wieder rückselected wird? 34, aufs Bild klicken. Jetzt sogar mehr HP als die Cutlass Black. Bin ich gerade blind oder sehe ich es nicht? Ah, hier, 34. So, das Gute ist, ich bin wieder in meinem Hangar. Ah, sehr geil. So, also Body 5000 HP am Body. Also ich komme inzwischen ins Spiel. Sehr geil. Aber er hat nicht rüber kopiert, die neuen Schiffe sind nicht da. Okay, hat er noch nicht gespielt, okay. Ja, ist ja nicht was hat die denn? 17 Minuten, 18 Minuten Claim Time, Expedited 4,5. Okay, also für ein fettes... Geht. Ach so, 4,5 Minuten, das ist aber relativ lang. Expedited, ja. Der Silencer Max hat 3 Minuten. 15.000 Alpha UEC. Okay, ja, das ist noch nicht... Das ist noch nicht gebalanced. Weil du kannst den Silencer Max innerhalb von 3 Minuten 40 holen oder so. Ja. Ja, und bei mir fehlt immer noch die Stinger im... Aber die Paladin kann ich mal, ja, cool, mal rausholen. Ja, kommt, dann holen wir mal die Paladin. Die Blutadin, so wie wir es immer gesagt haben. In der Zwischenzeit gehe ich mal gucken. Auf der Paladin ist drauf. Nisch. Ja, du holst ja gerade hoch, oder? Ja, soll es mir doch trotzdem anzeigen. Theoretisch zumindest. Ja, wahrscheinlich war ich zu langsam.
Also die Wings haben 3000 HP, Tail 2000, Body 5000. Ja gut, und dann natürlich aufgeteilt auf jede Menge andere Sachen. Das Witzige ist, bei der Cut des Black verliere ich meistens immer vorne, links und rechts diese Dinger. Und dann fliegt die sich irgendwie scheiße. Hier sind die gar nicht erst da. Weißt du, so, da ist ja, was nicht da ist, kannst du auch nicht wegschießen. Ja, das ist halt stiff. Cool. Das könnte so ein kleines Attentäterschiff sein. Muss ich mal, also wenn man mal so den Einsatzzweck jetzt mal so sich so her kreiert, würde ich sagen, das ist ein Attentäterschiff. Und halt perfekt was für Pyro eigentlich, ne? Typisch, ein schönes Pyro-Schiff. Schmeißt da hinten dein Geo rein und eine Box oder so, dann kannst du ein bisschen Fane Malign auf Ignis sammeln. Dann machst du da eine Bounty, fliegst irgendwo hin, hier, weiß ich nicht, Golden Rivera, haust jemand auf die Fresse mit dem Schiff. Kurz mal Shepard's Rest abklappern, dann noch jemanden ärgern. Fliegst nach Bloom, fliegst nach Windfall, tust ein bisschen deine Boxen looten. Geil. Geil. Das ist wirklich gut. Aber eine Meteor, Hand aufs Herz, ist trotzdem stärker. Also natürlich auch leichter, ne? Also so ein Papierflieger, aber es ist jeder Flieger ist ein Papierflieger, wenn er gegen den richtigen, falschen Piloten gerät, dann ist es halt so. Aber eine Meteor hat trotzdem mehr Bums mit den zweimal Size 5 Bespoke Cannons. Die macht halt richtig Aua. Ne? Bringen dir zwar nichts im Luftkampf, es sei denn, du bist halt in einem geraden Anflug, so für den ersten Damage. Da bolzen die zweimal Size 5 schon ordentlich rein, weil die ja jeweils 2 Läufer haben. Da machst du natürlich auch deine 1600 Alpha-Schaden, glaube ich, die du direkt auf die Hülle pfefferst, abzüglich der Prozente schon. War nett. Ah. Suchst du gerade einen Helm, oder was? Nee. Die Waffen vom CitizenCon Pack. Ah. Guck mal, Kimmer und Korn ist sogar schief. Da einen Knochen dran und eine Wurzel? Ja, sieht aus wie Knochen. Ja, da ist ein Knochen dran. Das ist. Oh, das ist diese. Das ist diese Kaliber 50 LMG. Ja, das ist die Kaliber 50. Schieß mal. Bop, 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 bop. Also nur mal zur Info, Leute da draußen, wer es nicht weiß. Kaliber 50 Real Life ist diese riesengroße, fette Sniper, mit der du in Panzern Löcher schießen kannst, die Munition wird eigentlich durch nichts aufgehalten im Moment. Also die kommt doch durch relativ dickes Titan durch und schießt da Löcher rein. Also eine Kaliber 50. Das ist eine Kaliber 50 LMG. Saugeil. Was ist das für eine Waffe, Alter? Ich hoffe, die ist irgendwo kaufbar und lootbar irgendwann mal in-game. Oh, ist ja geil. Oh, das ist die Space AK. Tatsächlich. Oh, schon leer. Ich habe keine Mund dafür. Ja, aber danke fürs Demonstrieren. Sie schießt ja, hat er ja gesagt, einmal ein ballistisches Projektil und ein Laserprojektil. Ich kann die leider nicht upgraden, muss leider noch warten. Achso. Weg. Abgefahren. Wahnsinn. So, gucken wir uns mal die Anvil Paladin an als nächstes. Das neue Gunship. Die Redeemer jetzt letztendlich komplett in die Schranken weist. Gucken wir uns mal ganz gemütlich an von außen. Die Triebwerke, jawohl, schön an der Seite dran. Von Asgard wahrscheinlich so, ja.
Ähnlich aus wie das von Asgard. Ein bisschen anders hinten am Ende. Ah, schon mal das erste Turret hier. 360 Grad ringsrum. Oh, guck mal hier. Das heißt 4 Raketen. Schmeckt. Die machen auf jeden Fall Autschen. Vorne der klassische Anvil-Look. Vorne der Einlass von den Turbinen. Ja, ein bisschen breiter, glaube ich. Ja, ein bisschen breiter. Unten, wichtig, unten sitzen die Gunner. Und oben drüber sitzen die Piloten, damit die Gunner auch was sehen. Wenn sie nicht gerade in ihren Turrets hocken. Aber meistens hast du ja die Ansicht aus dem Turret raus. Aber ist eigentlich ganz, ganz witzig gemacht. Und wir haben gelernt, sie kann ja die Scheiben zumachen, dann hast du vorne mehr Panzerung. Also zusätzliche Ship-HP kannst du vorne hoch rausfahren. Nicht, dass du von vorne eine Rakete kriegst, dann geht es nicht aufs Glas, sondern halt erst in die Panzerung rein. Sieht aus wie eine Luke. Airlock. Oh. Mit Leiter. Also hier, mit Rampe. Nein. Nice. Also keine Leiter, es gibt einen Einstieg. Schön. Oh, schöner Eingang, ja. Schön militärisch gehalten, ne? Kennt man so von Valkyrie und Asgard. Tja, Apollo, da musst du wohl weichen. At the moment. Ja, krass. Okay. Kriegst du nochmal ein Türchen, also mit reinschießen, musst schon ein bisschen Munition aufbringen, um dich da reinzuballern, wenn du sie mal entern willst. Waffenracks, ist klar, ja gut. Uninteressant, weil wer packt da schon Waffen rein? Ohne Versicherung ist eh alles weg, deswegen machst du das meistens nicht. Oh, das sieht jetzt aber spannend aus. Geiles Licht mit dem Rot, ne? Component Base nehme ich an. Die Leere erwischt. Okay, sieht schön aus. Bisschen diesig da drin, ein bisschen rauchig, ein bisschen smoggy. Oh, shit. Hier ist das Cargo Grid. Stimmt, das ist Cargo Grid für die 4 SCU. Bei 2er oder 4 1er. Live Support haben wir noch nicht. Ja, Live Support ist natürlich auch leer. Da. Ja, einmal Size 3. Das ist definitiv ein Size 3 Schild. Was haben wir hier Feines? Nicht. Und nicht. Hier ist noch was. Kühler oder so. Auch nichts. Gravity. Gravity. Gut, haben wir noch. Willst du wahrscheinlich erst unten gucken, wa? Ja, guck mal unten. Hier ein Fire Extinguisher. Ich habe erst gedacht, hier wäre vielleicht so ein lustiger... da ist Engineering. Okay. Engineering Tool, ja. Das sieht ein bisschen aus wie so ein Lautsprecher im U-Boot. Ja. Captain, wir haben einen Riss im Quantum-Generator. Oh, was gibt's da? Weiter. Ja, die Leiter gibt... die Leiter dann quasi hoch zum Dingens. Wir werden gleich sehen. Das ist der Gunner Place. Ja, Gunner links, Gunner rechts. Schauen wir es mal an. Anvil Aerospace. Ja, Enter Remote Turret. Jo. Ja gut, okay. Ja klar. Ich meine, im Weltall gibt es kein Oben und Unten, das ist wurscht. Du hockst halt an der Seite, ne? Ist klar. Ja, die sind halt oben und unten. Ja, aber so ist sie nicht. Okay. Warte mal, du kannst nicht 360 Grad einfach drehen, oder? Du hast einen Anschlag, glaube ich, ne? Ja, richtig. Er dreht sich dann erst nochmal. Okay, also es ist quasi... Also bis hierher geht und jetzt dreht sich drehen und dann muss wieder runter. Ja. Okay, also das ist ein bisschen Kotzcam für Gunner, muss man sagen, wie es ist. Das kann er aber. Das ist quasi nach... ich verstehe. Das dreht sich zwar 360 Grad im Kreis, aber nicht nach oben. Also du kannst jetzt nicht... Also es ist kein Gimbal. Ja. Es ist kein 360 Grad Gimbal, sondern das Turret dreht sich um 360 Grad. Die Waffen haben aber natürlich einen Anschlag. 90 Grad hoch und halt dann runter. Wahrscheinlich. Jo. Oh, das ist aber ätzend. Überleg mal, du bist da jetzt und willst da jemanden verfolgen, der kommt jetzt von vorne und fliegt vorbei. Und dann musst du erstmal drehen und dann hinterher. Ja. Na, das ist ein bisschen... okay, da müssen sie, glaube ich, nochmal ran. Das ist nicht so cool. Also als Gunner würde ich sagen, was ist das für ein Dreck? Weil es einfach da... du kannst ja nicht chasen, ne? Du kannst das Turret kann ich nicht verfolgen. Du musst erst dann wieder umdrehen. Das ist ein bisschen komisch gemacht.
Ja, dann müssen sie nochmal ran. Immerhin eigener Feuerlöscher. Oder die sagen, gut, ist halt so, weil sonst ist es zu OP. Wie oft sindst du da unten sowieso jemanden mit? Das ist ein Gunship. Gut, und unten wahrscheinlich nicht, ja. Hast recht. Ich glaube, die meisten werden das Ding zu zweit bedienen und dann einfach Damage Output des From Hell raushauen. Kleiner Sitzbereich. Jawohl. Sitzbereich funktioniert auch. Ja, sehr gut. Bam, bam. Sehr gut. Kannst du auch aufstehen oder bleibst du am Tisch hängen? Ich versuch's gerade. Ah, es geht. Sehr gut. Wir haben ja schon alles erlebt, ne? Mit Sitzen. Aber man kann sich nur vorne... Ich glaube, den hinteren kann... Ja, genau. Okay, also es ist einfach nur ein Schiff für 2. Ne. Nee. Ja. Also es ist nur ein Sitzplatz für 2. So, was haben wir hier? Oh, da geht's noch weiter. Ah ja, das ist so ein bisschen... Aufenthaltsraum. Betten. Okay. Was haben wir da? Ein Sitzplätzchen. Ein Sitzplätzchen, um nichts damit Liebes Tagebuch, heute haben wir die Vandul getroffen. Sie waren nicht sehr freundlich. Sehr gut. Ja, Ablageorte für nichts und wieder nichts, okay. Aber, ja gut. Halt einfach eine kleine Crew-Cabin. Ah, guter Versuch. Nope. Nope. Nix zum Placen, schade. Ja, Suit-Locker. Sie soll ja nicht mal Suit-Locker machen. Ha? Dass du da deine Ausrüstung hinhängst. So, was ist da auf der anderen Seite gegenüber? Dasselbe nochmal. Dasselbe nochmal wahrscheinlich? Ja. Ja. Ja, klar, weil für 4 Personen, ne? Gut, bisschen, ja. Muss halt... Crew 2, Crew 1. Crew 1, ja. Hier ist nochmal... Ah, hier ist auch nochmal ein Engineering Terminal. Okay. Ah, da haben wir endlich mal ein Powerplant. Oder ein Kühler hängen. Da auch. Da auch. Da auch. Oh, ist aber spannend, wenn du Engineering hast, du. Unten was und oben was. Unten was und oben was. Hier hat der Ingenieur aber das Leben ganz schön schwör. Ja? Da musst du aber auch dann gucken, wo du zuerst deine Teile reparierst, du. Naja, gut, okay. Jetzt war das. Das war jetzt die... Ah, und die... Ah, wir haben einen Spiegel. Guck mal, weil bei der Apollo haben sie den Spiegel vergessen. Da spiegelt sich ja gar nichts. Ach, hast du Face-over-IP, oder was? Yep. Aber es funktioniert so mittelprächtig, wenn ich keine Lichter einschalte, wie wenn ich streamen würde. Ja, und klar. Da habe ich halt keine Lust, wenn ich keinen Stream anhab. Ja, klar. Okay, passt. Einen Pot gibt's auf jeden Fall auch. So, ist das Shit in Shower, oder? Ja, es ist wieder Shit in Shower. Selbstreinigende Toilette. Shit in Shower. Und dann geht's... Ach so, das ist der Weg von unten nach oben. Und jetzt geht's wieder 1 nach vorne. Ah ja, da sind wir angekommen. Probier erstmal den Co-Pilotensitz aus. Ich will wissen, ob der Co-Pilotensitz auch fliegen kann. Das sagtest du genau eine Millisekunde zu spät. Aber ich kann zumindest schon mal einschalten hier. Sehr gern. 4 Waffen. Und ich könnte mir fast vorstellen, dass der Co-Pilot vermutlich das Turret oben bedient. Weil die unteren machen ja nur links, rechts. Glaube ich. Hat er gesagt. Boah, klingt aber auch nett. Aber keine Flugfunktion. Einschalten ging. Ach, schade. Ah, das sieht man schon. Guck mal hier da. Das Turret. Ist der Turret-Button? Da, Enter Remote Turret. Ah, mit S kannst du wahrscheinlich dann hoch und runter fahren, ne? Taste S. Ist ähnlich wie bei der Scorpius. Yep. Ja, genau. Kannst quasi nach unten Bodensupport machen. Keine Ahnung, wenn du irgendwie... ja, musst du nochmal... Meine ist schon kaputt. Musst du einen Energiepip ändern. Ja.
vermutlich zu wenig Power auf den Waffen. Naja. Wie viel Pips wollen sie übrig haben? Wie viel Pips hat die? What? 33 Energiepips? Alter! Welches Schiff? Kann nicht mal alle brauchen. Ich kann jetzt auch nicht mal hochschalten. Jetzt. Welches Schiff hat dann 33 Energie... Wie viel Kühler hat die? Einen? Ne, 2 Kühler. 2 Kühler. Ich habe noch kein Schiff gesehen, was 33 Pips hat in der Größe. 160 Schuss, das ist Size 5, oder? Das ist Size 5. Ah, das sind Gelderines. Geht aber immer noch nur, ja. Aber da oben links... Wobei, runterzählen tut sie. Nee, der eine nicht. Komm. Stimmt. Ist nur, Seite falsch. Ja. Ja, aber was, vielleicht muss noch mal aussteigen, steigen wir mal aus, nochmal ein. Manchmal behebt das ja diesen Bug. Ist gerade ganz spannend, weil auch die Zahl tickert hoch, aber nicht dieser Ladebalken. Also dieser Überhitzungsbalken, der wandert nicht hoch. Könnte doch sein, dass eine Waffe verbuggt ist. Ja, siehst du das? Oben links? Du hast zwar die Zahl 159, aber unten drunter kein Overheat-Button. Kein Overheat-Dingsbums. Ich habe auch jetzt gar keine Pips mehr. Ja, will ja noch ein bisschen buggy sein jetzt am Anfang im TU-Fall. Auch noch. Nee. Die kriegt nicht genug. Kriegt nicht genug Saft. Aber krass, das ist einfach mal 4 mal Size 5. Das ist einfach mal die komplette Feuerpower von einer Taurus. Wo jeder sagt, Alter, krass. Und das in einer Hand. Das ist ja mega. Und einmal rundum, oben und unten. Das ist total abgefahren. Also das ist richtig krass. Also das ist tatsächlich das stärkste Gunship aktuell. Ja, und der Pilot wird halt seine 4 mal Size 4 haben, ne? So ähnlich. Aber da hast du auch nur 3. Da hast du auch nur 3. Haben die neue Sounds gekriegt? Die Rhinos haben neue Sounds gekriegt, kann das sein? Haben sie nicht gesagt, dass sie die überarbeiten? Ja. Oh, die klingen ja jetzt geil. Ja, das ist jetzt einfach irgendwas buggy. Genau, ich wollte gerade mal sagen, fliegen wir kurz ins All und machen wir ein bisschen Flugstunde. Da müssen wir nochmal ran. Kein Vitol? Doch, Vitol. Ach, wie toll! Sieht eigentlich ganz süß aus, weißt du, so eine Asgard, 4 fette Triebwerke, hier hast du halt 2 und so. Hey, Major, wunderschön. Na, auch schon der Paladin rausgelassen? Nee. Doch nicht. Da muss ja jemand mitnehmen. Das ist ja lame. Da muss ja jemand mitnehmen. Da muss ja jemand mitnehmen. Du weißt schon, dass es ein Multicrew-Spiel ist. Ne? Ich weiß, ihr bedient das. Da müssen aber die Leute auch mitfliegen. Ich wäre immer zu haben für sowas. Ja, wer werden die Paladinen? Das ist gerade Shaka. Und da hat sie sich auch geholt. Okay. Me too. Ist einfach seid ihr drauf, alle was auf dem gleichen Server oder was? Oder guckt ihr gerade nur? Nee, wir gucken gerade Shaka beim Fliegen zu. Wollen gerade mal gucken. Die Stinger jetzt holen. Die Stinger ist ja, das ist halt Single-Seater, ne? Aber alter Schwede, die muss ich mir angucken auf jeden Fall. Okay, also für Atmospheric, ja klar, hier ein bisschen träger und so, ne? Macht sein Ding. Aber fliegt sich doch jetzt erstmal. Warning, you're leaving a safe zone. Okay. Wie fliegen wir einen Backstein? Genau so. Ja gut, aber dafür hat die Panzerung unendlich. Du kannst irgendwie doch auch so eine Panzerschild vorne zumachen. Such mal den Knopf. Oder hast du das schon gefunden? Habt ihr das schon angeguckt?
Stimmt, da ist irgendwie ein Panzerschild da. Power of Engine. Irgendwie kannst du so eine Panzerung vorne zumachen. Also so Mad Max-Style-mäßig. Also bei der Cutter ist der Knopf links. Ganz links. Irgendwas bei Retract oder so. War es denn überhaupt die Paladin, nicht dieses komische Schrottschiff da? Nee, das war die Paladin, die zumachen kann. Eject kannst du mal probieren unterm Sitz. Keine gute Idee. Oh, guck mal, was ist das denn für Knopf? Schleudersitz? Du hast das auf. Nee, das ist nicht. Sehe keinen Knopf. Nee, sehe ich jetzt auch nicht. Ah, aber jetzt. Moment. Lass mich mal irgendwo hinstellen. Oh, schönes großes Landing Gear, das heißt, es kann auch mal irgendwo parken, wo es ein paar Steinchen gibt. Vielleicht kannst du das ja nur unten. Ach so, du meinst unten dicht machen? Ah, das kann sein, dass du unten dicht machen kannst, ja. Also das war auf jeden Fall im Piloten-Cockpit oben, wo das zuging im Video, glaube ich. Also wo er gedrückt hat, weiß ich nicht, das hat man nicht gesehen, aber es war auf jeden Fall oben auch zu. Ja, war so Mad Max-Style-mäßig. Ah, Deploy, machen wir Deploy. Aha. Siehst du, jetzt ist dicht. Das war die Sicht, die wir gerade gesehen haben. Ah, und dann ist oben bestimmt jetzt auch dicht, oder? Oder ist oben? Nee, oben nicht. Nee, oben ist? Nee, oben muss ja was sehen. Aber unten ist jetzt dicht. Jetzt hast du unten... Aber das gibt's, ich schwöre dir, das gibt's oben auch. Im Video war das oben, wo der dazu gemacht hat. Aber das ist geil. Das ist schön. Hast du mehr Panzerung, ja. Vielleicht hat der Co-Pilot oben den Knopf. Mal gucken. Ich weiß nicht, ob ich dir dabei helfen kann. Ach, Digga, Alexa, was ist denn mit dir los, Alter? Was ist... Der Co-Pilot. Ich weiß nicht, ob ich dir dabei helfen hast kann. Die Alexa den Co-Pilot. Gottes Willen. Macht ja nichts draus. Meine hat auch so ganz komische Anwandlungen hin und wieder. Also. Aber als Trekkie habe ich meine natürlich so benannt, dass das jetzt wirklich oft bei mir getriggert wird. Ja. Ach nee, das war nur diese... Ja. Ah, tatsächlich, den kannst du... Ach, das ist jetzt der Turret. Haha. Ja, achso, jetzt ja, das ist der Turret. Achso, okay. Ich habe ja auch gedacht, so, oh. Ah, schön, Knöpke, selbe Bezeichnung. Nee, ist was anderes. Auf Aircool sind die noch nicht drin, ne? Du musst auf PTU wechseln. Ah, okay. Mit Stinger-Daten gucken. Das machen wir jetzt auch gleich noch. Wir gucken jetzt nur gerade, ob Shaka schafft, hier die Dings noch zu distracten. Dann fliegt er kurz ins All. Schafft. Ein bisschen. Das klingt so, als wäre ich unfähig. Open Exterior ist vermutlich dann das Äußere, ja. Das ist das, genau, das ist die Tür. Ach, Deploy. Ah, Deploy. Ah, guck mal. Boah, jawohl, let's go. Richtig geil, Mad Max-Style. Oh, guck mal, jetzt ist aber dicht vorne. Panzer. Soll ich euch was sagen? Panzermaus. Das ist tatsächlich, also nicht mal Mad Max-Style, also auch, aber ich habe auf dem Marswerfer gedient. Wir hatten tatsächlich so einen Hebel im Innenraum, wo wir dann diese Sichtschlitze auch noch zumachen konnten. Genau daran erinnere mich das. Ja, richtig. Das ist der Deploy-Button. Das ist aber ziemlich cool. Ja, Panzerung hoch und schon hast du mehr HP vorne auf der Nase. Das ist geil. Einfach mal noch eine schöne, einfach mal noch eine schöne Stahlschicht oben drüber gepfeffert. Ah, der Klang, also Klang können sie. Alle neuen Schiffe kriegen so ein geiles neues Soundmodell. Oh ja. Oh, jetzt schalten sich die Thruster auch noch mit ein. Also die Seitendinger. Moment.
normal fliegen, ja. boosten. Ah, okay, da geht die volle Energie nach hinten. Ja, vermutlich für einen Schub nach vorne, ne? Sehr stark. Gut, jetzt fliegen wir kurz ins All hoch und machen mal ein bisschen so, weiß ich nicht, wo können wir gerade mal hinfliegen? Du bist bei Area 18, über zu einer Mining Base oder so, dass man mal sieht, wie das so manövriert, wie es manövriert durch so ein paar Steinchen. Oh, aber die Stinger ist deutlich langsamer als die Asgard. Bei Pitch, Ich klinge mich aus. Es ist auch ein Heavy Fighter. Jo, Nachti. Ist ja auch ein Heavy Fighter, so ähnlich wie die F7A. Nee, absolut gar nicht. Langsamer als die Asgard. Also richtig, richtig schwerfällig. Das ist ein richtiger Bus. Ja, eine F7A ist auch schwerfälliger und langsamer wie eine Asgard. Die F8 meinst du? F7 ist die... F8, sorry, die Lightning halt. Ja, genau. Ja, den Heavy Fighter meine ich ja. Ja, ist krass. So, während Chaka dahin fliegt, gucken wir uns auch mal kurz im Aircool die Stats an. Von der Esperia Stinger. So. Ja, also die hat 30, 26, 90. Die hat dieselbe Wendigkeit wie eine Taurus. Nee, besser wie eine Taurus, besser wie eine Corsair. Jetzt machen wir... Ein bisschen schlechter als die Asgard ist sie. Machen wir mal ganz kurz. kurz. Asgard hat 33, 28, 95 und die hat 30, 26, 90. Also ähnlich wie die Asgard eigentlich. Interessant. Anvil F8C Lightning. Ja, 38, 35 hat die F8 und die hat 30, 26. Oh, die ist schon deutlich träger nochmal. Bus, ja. Was hat denn der Corsair? Warte mal, Drake Corsair. Hier. 26, 20. Ja. Ein bisschen wendiger wie eine Corsair. Dafür hat sie aber zu wenig HP dann. Ja, interessant. So, wie viel HP hat sie denn überhaupt? Sie hat, das kann ich erfassen. 36.000. Ah, hier, 36.000, ja. Okay, der Bodypart hat 12.000 Damage Points. Die Flügel jeweils 6,5. Ja, it is what it is, ne? Und die F8C. F8C hat 40.000. Okay, die F8C hat aber nur ein Body von 9.000. Also sie hält schon mehr aus. An den richtigen Stellen hat sie mehr. Die Wings haben 6.000. Also sie hält mehr. Die hält mehr aus wie eine F8C. Ist nur ein bisschen schade, dass sie 30%. Nur Size 1 Schilder, Powerplant hat. Weil du hast halt mit einer Asgard 152 Schuss und mit der so 53 Schuss. Aber sie ist langsamer. Du meinst, du meinst den Capacitor? Also wie viel Schuss? Nee, Powerplant meine ich. Ja, du hast Powerplant hast du zweimal Size 1 bei der Stinger, genau. Ja, und Capacitor ist halt irgendwie kacke bei der auf jeden Fall. Stimmt, weil die F8C hat einen Size 2 und die Stinger hat zweimal Size 1. Gut, ist halt Vandul, ne? Zweimal Size 2 Schilder. Genauso auch wie die F8C. Wie viele Pips haben wir denn hier? 20 und 18. Aber der hat ja serienmäßig gerade mal ein Fortitude drin. Das ist ja gar nichts. Bei Cascade rein, die gibt es irgendwo billig rumzuliegen. Hast du schon mal... Ja, J ist 300 rein und dann reicht es aber auch noch nicht. Machen wir mal kühler aus. Kann man denn fahren? Oh ja, tatsächlich. Ja, Energieverteilung ist bei das Dinger wirklich schwierig, ne? Also auch gerade so, was den Antrieb angeht. Also du musst wirklich auf JS 300 gehen. Ja, du schaffst es, dass du ein Pip weniger hast. Aber puh, die UDM erstmal nicht. Das taugt mir nicht, die Werte, muss ich sagen. Gut, die hat ja serienmäßig die Light Strikes drin. 1, 2, 3, 4. Dann hat sie ja zweimal Size 2.
2. Auch nochmal Light Strikes. Und diese große Size 5, die Wrath. Die Wrath hat was? Ja, ist nicht schlecht. Damage ist nicht schlecht, aber sie hat einfach viel zu wenig Schuss. Also. Ja, die geht aber auf Alpha-Schaden, ne? Die geht halt auf Schaden pro Treffer. Das ist, aber das Tolle ist bei ihr, du kannst halt bei der Sticker alles austauschen. Kannst du komplett auf Rhinos umbauen. Bist halt trotzdem lahm. Ja, eben. Du kannst halt nichts chasen damit. Das heißt, das was, wenn du triffst... Mit jeder Hornet zerlegst du das Ding easy. Ja, mit jeder Hornet machst du aber auch jede F8C platt. Also, das ist ja klar. Aber man sollte jetzt nicht Medium Fighter mit Heavy Fighter vergleichen, weil der Einsatzzweck ist ja ein völlig anderer. Jedes Schiff hat seinen Counter. Was hast du denn hier eigentlich? Das ist dann, glaube ich, die das heißt 2. Achso, du musst ja Badger reinmachen. Machen wir mal hier. Wo kommen wir denn da raus am Ende? Rhino. Oh, nur 47. Also von den Capacitern tatsächlich nur 47 Schuss. Ne. Rhino 47 Schuss? Bist ja ständig am Nachladen. Nee, du musst die Light Strike noch rausmachen. Und. Ja. Badger hier. Genau. Ah, jetzt. Ja gut, 53 Schuss. Ja, also so ähnlich wie bei der F7. Mach doch mal Attrition rein. Attrition 2, Attrition 4. Sieht halt geil aus, aber von den Werten und von den Waffen und von der Munition ist für den Arsch 17 Schuss mit den M6A. Aber dafür halt ordentlich. Aber halt viele. Ja, du hast halt Alpha-Schaden, ne? Also hier, mit Attritions hast du 45 Schuss. Wenn du die Fully Attrition baust, 45 Schuss an Alpha-Schaden pro Treffer von 2000, Alter. Das ist ziemlich viel. Ah, nee, Entschuldigung. Die Wrath macht das meiste aus im Alpha-Damage. Was hat die für ein Alpha? Die hat 1288. Oh, das ist eigentlich für eine Size 5 Kanone gar nicht mal schlecht. Fast 1300 Meter die Sekunde. Das fliegt relativ schnell. Fliegt schneller wie ein Attrition-Schuss. Attrition hat ja nur 1000 Meter. Was hast du hier noch? Was sagt die Uhr eigentlich? Oh, gleich 1:30. 972 Alpha mit der fetten Kanone, die du nicht tauschen kannst. Ja, dann machst du trotzdem einen Alpha-Schaden allein mit den Attritions von 1000. Du musst nicht oft treffen. Du musst nicht oft treffen mit der. Du musst sie normal treffen. Das reicht dann schon. Oder gezielt treffen. Ja, sei ja. Du musst einfach nur treffen. Wenn du dann mal triffst, dann radiert das ordentlich. 1000 Alpha-Schaden und das bei 350 Schuss die Minute? Ja. Da geht was. Da hätte die hätte jetzt in dem Bild mit Fully Attrition 6691 DPS im Burst. Also, wenn du halt dann triffst, 1 Sekunde lang. Ja, 2 Sekunden lang ein Ziel treffen, hast du schon 12.000 Schaden ausgeteilt. Das ist schon 13.000, das ist schon krass. Das ist halt einfach. Das ist ein langsam. Dinger, ne? Das Einsitzer-Ding da, oder? Ja. Das ist halt ein Schiff. Das ist halt träge, aber wenn es halt trifft, macht es halt Aua. Das ist tatsächlich so ein schönes, klassisches PvE-Schiff oder wenn du so ein bisschen einen ersten Anflug machst, so, ne? Ich meine, Stealth ist das Ding auch nicht. Kann man nicht anders oder sagen. Vielleicht einfach nur zum Prollen da, das weiß man auch noch nicht so ganz, oder? Also 25, naja, war nicht. Sich hier mal ein Bolt rein. Das ist immer noch 24 Kilometer Sichtweite auf Hitze. Das ist krank, Alter. 24 Kilometer. Also das Ding, also wenn das Ding kommt, siehst du es. Also das kann sich nicht verstecken, sagen wir es mal so. Also ein kleiner Klotz, sagst du. Definitiv. Aber warte mal,
Frontsichtbarkeit 4,7 Kilometer, von der Seite von 19 Kilometern und von da oben 17 Kilometer. Also das Ding siehst du von weitem. Und die elektromagnetische Signatur 22 ist halt auch, ja. Ja. Also die musste schon fast mit Zero Pips fahren. Aber auch dann macht es nicht, selbst dann hast du noch 16 Kilometer Wärmesignatur. Also das Radar schlägt ja dann auch bei 16 Kilometern schon aus. Nee, also das ist auf jeden Fall kein Stealth-Bomber, ist ja klar. Aber das ist halt jetzt die F7 halt auch nicht, ne, muss man auch sagen. Ist, wenn du die runterschraubst. Ah doch, wobei, ja, die hat eine Radarerkennung von 11 Kilometern und 11 Kilometer Hitze. Wobei die F7 nur einen Size 1 Quantum hat. Und die andere hat einen Size 2. Ja gut, die Vanduls müssen halt mehr durch die Gegend fliegen, ne? Die müssen einfach mehr fliegen. Gut, das ist ja so ein bisschen Guerilla-Taktik-mäßiges Fliegerchen, was die ja machen. Ja. Ja. Auftauchen, draufhauen, abhauen. Richtig, richtig. Super. Ja, Shaka, vielen Dank für die ich hätte die auch gerne noch ein bisschen spazieren geflogen, aber ich hatte wieder dasselbe Problem. Kaum war ich aus dem Quantum raus, war mein ganzes Schiff stuck. Ja, das ist jetzt einfach ein PTU. Mag er also aktuell noch nicht haben, aber gut. Ja, ist halt ein PTU-Problem im Moment, aber... Ja, ich meine, Gott, wie lange ist das Ding jetzt drin im System? 1 Stunde, 2. Ja, aber zwei Stunden ist ein Problem. Und ich habe einen Bekannten, der bei uns in der Orga, der Haus- und Hof-Streamer, der Almi, der hat dasselbe Problem jetzt in diesem PU gehabt. Darum streamt er gerade nicht. Ah. Und wenn sich das jetzt von mir, vom PTU auch aufs PU überträgt, hätte ich ein kleines Problem, weil ich meine Sucht nicht befriedigen kann. Ah, das ist natürlich... Ja, ich verstehe, was du meinst. Ja. Das wäre natürlich ich versuche einen Internet-Workaround. Ich habe das Spiel nochmal gestartet mit NordVPN an. Angeblich soll es was bringen. Home Sweet Home. Jetzt würde mich mal interessieren, ob man, wenn der Schild unten ist, die Schlitze treffen kann. Wie? Achso, du meinst... Naja, ob du zwischen der Panzerung durchballern kannst, das war jetzt die Aussage, glaube ich. Ja, so genau, glaube ich, kann sie gar nicht zielen, aber auf jeden Fall hat die Frontscheibe dann mehr Panzerung. Das ist ja der Sinn von der Panzerung. Ja. Was, die Carrack kann das auch? Die kann auch zufahren? Ah ja, die Seiten, ne? Ja, genau. Bei der Carrack bleibt da nur vorne so ein kleines 8- oder 6-eckiges Loch. Auch geil. Voll witzig zum damit navigieren. Aber witzig, Major, finde ich auch die Schiff tatsächlich. Die von Grey Market, die neue. Die ist auch ziemlich böse. Die ist auch ziemlich böse. Also, das ist ja eigentlich ein total witziges Schiff. Hat dieselbe. Allein, dass sie diesen Händler Grey Market nannten, ist schon so. Ja, weil es halt einfach der Grey ist, ne? Anstatt Black Market, Grey Market. Ja, die ganzen Schiffs-Reseller-Seiten sind ja auch der sogenannte Graumarkt. Ja, richtig. Warte mal, ich mach mal kurz die Anvil F7A. Nee. Doch, hier F7A Mark II. 13.000 HP versus 34. Jetzt gucken wir mal kurz, wie es verteilt ist. Die Hornet hat eine Body von 3000. Nase auch 3000. Ich gehe davon aus, dass wir gleich nochmal ein kleines Recap machen und dann ist fast Feierabend hier. Und die Schiff hat halt 5000. Die Schiff hält definitiv mehr aus, weil sie ist ein kleines bisschen im Jahr wendiger als eine F7A. Also die Schiff könnte tatsächlich jetzt am Anfang, wenn sie nicht wieder nerven oder so, eine F7A komplett Konkurrenz machen. Das Einzige, was die F7A besser kann, sie hat 6 Grad mehr Roll. Aber naja, scheiß aufs Roll. 137 zu 143, scheiß auf die 6 Grad. Aber so sind sie von den Werten her fast identisch. Die Schiff hat 2 Grad mehr Jahr. Aber das könnte tatsächlich richtig böse sein. Ja, von wem ist das? Die Schiff. Das ist von Grey, das ist das neue Schiff, das Unbekannte, was sie heute rausgehauen haben, von einem völlig neuen Schiffhersteller. Das Schiff, was aussieht wie eine Cutlass, aber zusammengeferkelt. Nee, nicht kaputt. Zusammengeferkelt aus Valkyrie-Bauteilen, einem Hurricane-Turret obendrauf. Alles steuerbar vom Piloten aus. Also 4x Size 3 und 2x Size 4. Also genauso gut bewaffnet wie der F7A. Also ein Schrottplatzschiff. Das ist wirklich ein... Hi Chris. Das ist tatsächlich das Schrottplatzschiff. Ich hatte es ja schon mal hier...
Da ist eine Cutlass Black und eine Freelancer und eine Valkyrie sind zusammengestoßen. Und eine Hurricane. Und eine Hurricane. Dann hat ein Banu das ganze Wrack gefunden und hat versucht, das so gut es geht wieder aufzubauen. So sieht's aus. Nur das Krasse ist, dass dieses Schiff, obwohl es so wendig ist wie ein F7A, noch 32 SEU Cargo-Kapazität hat und hinten kannst du noch einen Rock reinschmeißen. oder ein Geo oder irgendwie sowas, weißt du? Ich weiß zwar gar nicht, ob da ein Rock reinpasst. Doch, aber weil es hat schon was, ne? Die Ladeluke ist ja genauso breit wie von der Cutlass. Ist sie? Und du ich kannst, weiß nicht, die sah schmaler aus. Du kannst in eine... Nee, glaube ich nicht. Meinst du, dass die schmaler aussieht? Können wir es ausprobieren. Rate mal, wer einen Rock hat. Ich wollte gerade sagen, lass das mal ausprobieren. Will it fit a rock inside? Ja, genau. Also, aber nichts verpasst, ja, das stimmt. Aber das ist halt krass, ne? Das ist na gut, dadurch, dass sie halt so von der Freelancer die Triebwerke genommen haben und die VTOL-Thruster, die sich nicht als VTOL drehen lassen, von der Valkyrie haben die halt ordentlich Antriebs- und Schubkraft reingesteckt quasi. Aber warte mal, kann Aircool auch die G-Force anzeigen? Also die Kraft, die das nach vorne gedrückt wird? Oder ist das nur wieder beim Ship-Viewer so? Hier kann man leider nichts anklicken, das ist jetzt schade. Ah doch, warte mal, Main Thruster, hier 11,17. 11,17. Wo sind wir denn bei einer F7A? 13,3. Okay, dann wird die F7A halt ein bisschen schneller beschleunigen, aber die SCM-Speed ist 220 und die Schiff hat 219, das ist genau gleich schnell. Ja, vor allem kannst du richtig viele Raketen mitnehmen. Die hat 8 mal Size 3 und 8 mal Size 2 bei der Schiff. Mhm. Und wenn du die Size 3 noch rausschmeißt, kannst du... Ja, guck mal, da kannst du ja sogar hier... zweimal Size... Ich bin mal so ein Checker. Ja. Was hat die Serie? Ich weiß zwar wieder nicht, was das aufgehalten hat, aber ich weiß, dass meine Nachrichten da eher durchkommen. Tempest Missiles hat die serienmäßig drin. Es ist tatsächlich ein Genie hat ein geiles Skript geschrieben. Den Namen kann man sich gut merken. Eselsbrücke Eimerschiffen. In den Eimerschiffen, ja. Ich gehe davon aus, dass einfach das so botmäßig erkannt wurde. Es war irgendeine Smart Detection. Also als ob du ein Bot wärst. Ja gut, ich meine, die Triggerworte sind alle da. Ja, deswegen. Ja, wenn da ich habe glaube ich mittlerweile über 400 Bot-Befehle drin, also dass da irgendwas geblockt wird, das kann durchaus passieren, Maya. Krass, wenn du... Ja, aber das war jetzt der Smartbot, Ja, gut, jetzt, Ruhe. Wenn du jetzt hier komplett auf Size 2 Raketen umbauen würdest, dann passen hier, warte mal, 4, 8, 12, 16, 20, 24 Size 2 Raketen rein. Ja, das ist 100.000 Damage ist das an Raketen, fast 98.000. Was ist das denn, Alter? Wie bei der Taurus, ne? Da kannst du richtig, da machst du hier noch Dominator aber rein. Irgendwas ist buggy, das verstehe ich nicht. Ich habe Panther ausgerüstet und Rhino, ne? Das müssten ja eigentlich 4 Panther sein und 2 Rhino. Dann hat sie den... Genau. Aber sie hat trotzdem nur halb so viel Damage wie die Super Hornet. Also irgendwas ist da buggy in Aircool, glaube ich. Das kann sein. Das ist komisch. Ich bin super traurig gerade. Es ist keine Möglichkeit, hier eine Bombe dran zu befestigen an das Schiff. Ja, ich weiß. Das ist auch, das habe ich auch als erstes gecheckt. Ach so, weil kein Castillo dran passt. Ja. Ja. Ja, weißt du warum? Weil dieses Raketenrack oben drauf ist und nicht unten an den Flügeln. Ja, es kommt blöd, wenn die Bombe durchs eigene Schiff muss. Aber dafür kannst du 100.000 Raketen mitnehmen. Das ist natürlich schon, wenn du Rattler einpackst. Aber gut. Das ist schon krass. Schon lustig. Kannst auch lauter Science 1 Raketen mitnehmen. Dann geht's richtig ab. Da kannst du richtig ausrasten. Überall Task. Oder Rattler. Rattler sind 98.000 insgesamt. 4, Damage. 6 mal 8 sind 56. Quatsch, 48. 48 Size 1 Raketen. Aber bei dir zeigt der Burst auch nur 1600 DPS an. Irgendwas ist da faul. Irgendwas stimmt dir nicht. Doch.
du hast ja als Pilot, ja deine 2x4 Rhinos plus du musst noch Remote. einen Co-Piloten mitnehmen für den Turret. Nein, das Turret ist Remote. Also wenn du alleine bist, hast du Zugriff auf alle 6 Waffen. Wenn du zu zweit bist, kann sich dein Beifahrer oben ins Turret setzen und kann dann halt ringsrum schießen. Okay, ja. Ja, dann macht Sinn, ja. Das musst du zusammenrechnen. 3800 irgendwas. Aber der Turret schießt nicht mit, wenn du ganz normal fliegst, ne? Doch, wenn du einzeln fliegst, schießt das Turret auch mit. Das ist ja Alter, das ist krass. Das ist ja aber das ist dann krass. Deswegen sag ja, du hast dieselbe Feuerpower wie eine F7. Ich habe mal was in den Kanalchat gepostet. Du hast dieselbe Feuerpower wie eine F7. Okay, mit NordVPN komme ich gar nicht mehr rein. Was? There's currently a growing queue of accounts pending copy complete. We are throwing some more resources at this process, but in the meantime just copy once. Be patient, you will get an email when copy is complete. Wie gesagt, ich habe das mit dem Account kopieren nicht verstanden. Das musst du mir nochmal erklären. Also was hat das jetzt mit dem Account kopieren auf sich? Im PTU läuft der Account von dir erst, wenn du den Account vom Live auf PTU rüber kopierst. Genau. Das ist eine Datei. Statisch. Das ist eine Datei das heißt, wenn im Windows. Wenn du Rüstungen kaufst, Waffen kaufst, etc., dann sind die zwar auf dem Live, aber nicht auf dem PTU. Ja. Genau, du musst quasi die LTP-Datei von dem PU aufs PTU rüber kopieren. Ah, okay. Wie gesagt, ich war noch nie im PTU, deswegen, genau. Oh Gott, Alter. Ich habe gerade aus Versehen meine Asgard verkauft, weil ich dachte, das ist ein Skin. Nein. Ach du also eingeschmolzen habe ich sie. Ja gut, okay. Und jedenfalls bei mir kommen die neuen Schiffe nicht, weil der PTU noch nicht kopiert hat. Ah, okay. Also ich bin im Moment raus. Ah, verstehe. Ich kann sie nicht mehr holen, weil es ein Upgrade war. Oh mein Gott. Oh, fuck. Nein. Ich habe die Asgard gerade eingeschmolzen. Aber kannst es nicht wieder. Kannst es nicht wieder. Nee, du kannst ein Update kriegen. Kannst du. Ja, die Golem habe ich abgegradet auf die Asgard. Jetzt kann ich die Golem wieder kaufen. Herzlichen Glückwunsch. Von der Golem halt nochmal ein Upgrade auf die Asgard. Nee, die Asgard gibt's ja nicht gerade. Ja, die kommt ja wieder. Spätestens zur IAE. Zur IAE, ja. Zur IAE. Wann ist das? Wann Aber ist die IAE? du könntest in einem Monat, ne? geldwerten Verlust draus machen, weil wenn es kein Warbond-Upgrade gibt und das ein Warbond war, musst du ein bisschen mehr drauflegen. Na, leck mich doch am Arsch. Wie kann man nur so dumm sein, Alter? Meistgeflogene Schiff, was ich gerade fliege. Einfach eingeschmolzen. Ich hätte ja auch gern eine Asgard, weil sie halt wirklich auch super praktisch ist, ne? Aber ich hab noch keine und ich konnte noch nicht upgraden, weil immer wenn ich upgraden wollte, war sie gerade nicht verfügbar. Blöd. Scheiße, das ist natürlich richtiger Mist. Gut, aber hier wie gesagt, lange Rede, kurzer Sinn. Die Schiff auf jeden Fall ist wirklich, wenn sie so lassen, eine zweite Alternative zur F7A. Auch nicht. Mit Cargo. Okay, und die einzelnen Bodyparts halten halt auch noch mehr aus. Sie ist halt größer. Ne? Das ist halt ja, wobei, warte mal. Wieder im Spiel. Aber das Schiff ist immer noch stuck. 8, 2, 3 und 9. Was? Drei und 9. Ja, 8 und 10. Ja, also selbst vom Radarquerschnitt schenken die sich nicht viel. Eine F7A hat eine Reichweite von, also maximal 9 Kilometern und die hat halt 10 Kilometer mehr Sichtbarkeit auf dem Radar. Und Stock ist sogar die F7A deutlich schlimmer von der Elektrospur, hier, also EM-Wert. Und von der Hitze auch. Krass. Die ist sogar stealthier wie eine F7A. Das ist ja geil. Hä? Wieso ist das so? Ja, vielleicht weil sie zusammengeflickt worden ist. Ja, das ist total krasse Werte. So wie verrückt. Müssen wir mal kurz gucken, was passiert denn, wenn der hier
Guck mal, 10,6, 10,6, 10,2. Und jetzt machen wir dasselbe mal mit der Dingens. Machen wir hier mal die krassesten Schilder rein. Hier machen wir... Gut, Powerplant musst du lassen. Hast du keine Pips. Hier ist ein Daybreak drin. Da kannst du maximal noch... Da machen wir auch mal einen Malström rein. Brauchst du gar nicht, oder was? Ah doch, machen wir mal einen Malström rein. So. 11,7, 13,1, 10. Und was passiert, wenn ich das hier mache? Schmeißen wir mal auch einen Kühler raus. Paperblock rein. Noch ein... Das. Hüft. Ja gut, okay, sie hat halt... Ich bin mal raus, bitte für heute. Putz nicht kleben. Jo, danke, ciao. Mach die. Gut. Ist wieder weg. Jetzt hab ich ihn gerade... Jetzt ist es weg. Oh. Egal, wurscht. Also, ja, also von den Werten her, roundabout, ist sie genauso wie eine F7. Kleines bisschen. Einfach eingeschmolzen, ja. Aber das ist Mit Condition halt, ne? Das ist ja jetzt aber wirklich, das ist ja voll ärgerlich. Ja, also immer so dämlich. Ich wollte ein paar so alte Paints einschmolzen von der Golem. Dann schmelze ich einfach die Haskan ein. Kacke. Ja, gut. Gut, dass nicht die Polaris war. Ich wollte gerade sagen, so, upsi. Die war ist auch abgegradet, oder? Oh. Deswegen schmelze ich keine Schiffe ein, niemals nicht. Naja, wollte ich auch nicht. Mach ich auch nicht. Ich wollte nur Paints einschmelzen. Aua. Und dann einmal nicht richtig hingeguckt und einen falschen Klick gemacht und... Die Frage ist, ob du es über den Support wieder hinbiegen kannst, ist unwahrscheinlich. Nee. Zumindest nicht so einfach schnell. Also das ist wirklich krass. Ja. 2, 4, 480 und hier hast du halt dann 6000. Sie hat halt einfach bessere Schilder. Keine Ahnung. Jetzt, pass auf, jetzt mal Folgendes. Jetzt lege ich mal eine Cutlass Black daneben. Das ist ja völlig abgefahren. Also das ist ja wirklich total krank. 29,7 zu 34,3. Die hält halt einfach mal mehr aus wie eine Cutlass Black. Eine Cutlass Black ist ja tatsächlich 39, 35, 110. Jetzt ist sie wieder weg. Also irgendwie Aircool spackt hier auch ein bisschen rum. Ja, sie ist deutlich weniger wie eine Cutlass Black. Ja gut, hat ja auch krassere Teile drin. Keine Drake-Teile, sondern Anvil und Misk-Teile. Crazy in the Wazy. 11,7 und die Black hat was für einen Antrieb? 7,9. Ja, sie ist definitiv schneller. Aber halt einen rostigen Sound, ne? Alles knackert und knarzt. Das ist ja abgefahren. Jetzt ist die Paladin wieder deliverable, okay. Ja, Paladin wollten wir uns mal herholen hier. Wollten wir uns auch mal anschauen im Aircool. Meine Stinger ist trotzdem noch nicht da. Also die Bluder, die nochmal gucken, sagst du. Paladino. Oh, dreimal heißt 3. Ich verstehe die Rechnung der Energiepips nicht, Leute. Das ist mir echt ein Rätsel. Dreimal. Nein, das macht aber keinen Sinn, weil 3x20 sind 60 Power-Segmente. 60. Du hast aber 33. Was passiert, wenn ich eins rausbaue? Ach, dann habe ich. Okay, dann habe ich 26 Pips. Saugeil. Saugeil. Das Gute ist, du kannst sogar mit einem. Aktuell noch ohne Engineering, kannst du sie mit einem Powerplant weniger betreiben. Ein Energiepip auf Cooling und dann hast du trotzdem alle Pips voll. Hast sogar noch einen über und du hast eine deutlich niedrigere Signatur. Ja, statt 44 Kilometer Sichtweite auf Infrarot und 36 Kilometer Sichtweite auf Elektromagnetismus hast du dann 37 und 27. Das ist schon, also, schon ein bisschen pervers. Ich weiß nicht, warum es so ist, aber ja. Das ist Wahnsinn. Ne? Wenn du hier noch ein 11 reinmachst, hast du 28 auf 37. Ja, die braucht eigentlich
Wenn du nicht direkt also wenn du nicht direkt die Signatur haben willst wie eine Caterpillar, musst du ja eigentlich einen Bolt reinschmeißen. Ein Stealth B, Quantum Drive, dann hast du immer noch 28,5 Kilometer Sichtbarkeit auf Infrarot, also auf Infrarotscanner. Also ein Schiff wie eine, weiß ich nicht, jedes Schiff mit einem Size 3 Radar sieht dich meilenweit. Das ist ja wirklich abgefahren. Aber tatsächlich einfach vier Geldarines drauf. Also 4 mal Size 5. Das. Nom, nom. 4337. Nee. 8181 DPS. Bist du deppert. Wenn du zu zweit unterwegs bist, wohlgemerkt. Ansonsten hast du nur 3200. Aber ich glaube, das klingt auch noch viel, finde ich. Das ist auch noch gut für alleine. Aber du bist halt langsam, ne? Warte mal, was hat die für eine... Pitch Your Roll? 23... 1945. Das müsste ja so... Das ist halt ein fliegender Backstein, ne? Also. Ja. Du bist, warte mal, was ist denn die Taurus? Was hat die... 25, 21? 25, 21. Sie ist sogar noch träger wie eine Taurus. Taurus hat 25, 21, sie hat 23, 19. Also sie hat 2 Grad Pitch und Yaw weniger wie eine Taurus. Gut, aber red mal nicht drum, sie hat halt einfach mal 150.000 Ship-HP. Ja. Allein der Body hat 45.000 Punkte. Boah. Das ist nicht schlecht. War halt auch noch Lifetime Insurance, ne? Das ärgert mich. Gut, aber die Golem müsste nochmal LTI haben, wenn du die zurückkaufst. Ja, genau. Wenn du da wieder drauf aufbaust. Ja, das hat sie, die kaufe ich wieder. Du kannst im Moment eine Asgard-Kette bis zur Mole oder so bauen. Da kannst du die Apollo, Medivac und die Triage reinhauen und die Schiff. Dann kommst du zumindest auf 14% Rabatt. Ja, ich warte mal, bis sie wieder im Shop ist. Jetzt habe ich die Schiff geholt mit Ingame-Kohle. Alles gut. So eine Scheiße, Alter. Also nur mal zum Vergleich, ne? Der Taurus hat ja mittlerweile auch ein gutes Body-Upgrade gekriegt. Der Body war vorher nur mit 10.000 HP. Der wurde jetzt gebufft auf 20.000 Hitpoints. Also der Body hat jetzt 20.000 Hitpoints. Und genauso viel wie der Rest auch, ne? Wing, Nase, Neck, das hat alles 20.000. Jeder einzelne Part. Aber die Paladin hat halt 45.000. Das ist eine fliegende Festung. Können wir ja uns mal den Spaß machen, mal eine Retaliator aufmachen. Entschuldigung. Redeemer. Sorry. Ja, die Redeemer ist ja auch ein Gunship. Jetzt ein anderes Schiff. Definitiv. Ja, aber ist ja auch ein Gunship. Ist auch ein Gunboat. Ja, aber wendiger, schneller, aber dafür leichter bewaffnet. Schrecklich. Ja. Sie ist tatsächlich jetzt, sie ist wendiger mit 34,30, also. Und du brauchst viel mehr Leute. Ja, wesentlich mehr. Und sie hat gerade mal ein Body von 17.000. Das ist ja gerade mal ein Drittel. Ja, ich finde, meine schöne Redeemer ist kaputt gemacht worden. Nee, die ist im Arsch. Die Redeemer hält ja, also 17.000 ist halt gar nichts, ne? Aber das ist immer schön, wenn jemand sagt, ja, ich habe 160.000 Hitpoints. Ja, wenn du aber 1.000 Teile hast, dann ist das völlig uninteressant. Wichtig sind die Main Body Parts, was die aushalten. Weil wenn ein Schild runter ist und du schießt auf den Body und der hat nur 10.000 HP, ja, dann ist das Schiff nach 10.000 HP tot. Egal, ob du 160.000 HP noch ringsrum hast. Wenn du den Body wegschießt, dann war es das halt. Oder die Nase oder sowas. Deswegen ist immer diese Max-HP-Angabe sehr stark zu vernachlässigen. Wichtig sind die Vitalparts. 45.000 Punkte? Also das glaube ich gar nicht. Das ist krass. Welches Schiff hat noch so viel? Warte mal, was fällt mir jetzt pauschal noch ein? Was können wir noch gucken? Was hat sie? 45.000? Der Body. Also der größte Part des Schiffes hat 45.000 Lebenspunkte. Das ist viel. Und die Flügel haben 20.000. Das Schiff kriegst du ja nicht platt.
So, mal schauen. Bildschirm teilen. Kannst die Apollo mal vergleichen. Die hält nämlich auch viel aus. Oder die Asgard. Stimmt, warte mal, machen wir erst. Könntest recht haben, Lama. Er könnte reinpassen. Ja, ne? Die Apollo hat einen Body von 33.000. Ja, die hält auch sehr viel aus. Richtig. Kannst du deinen Hangar nicht mehr aufräumen? Da liegen überall Kabel rum. Das ist leider bei diesem Hangar so. Ja. Ja, der Body von der Apollo hat auch 33.000. Auch ziemlich krass. Ist auch ziemlich viel. Sehr tanky. Und was wollten wir gerade mal gucken? Welches Schiff hatten wir gerade? Paladin hat was, ja. Definitiv. Gut, es ist halt... Man muss halt... Es ist halt ein schwerer fliegender Stein mit viel Bums. Und ein Tank. Das ist aber genau das ist ihre scheiß Aufgabe. Warte mal, jetzt gucken wir mal ganz kurz die Valkyrie an. Mars, R3. Das passt halt echt, Alter. Ja, aber die passt ohne tatsächlich Probleme. rein. Wie ist das mit dem Aussteigen? Kommst du dann noch raus, weil rechts und links... Da vorne. Du steigst da vorne aus, oder nicht? Warte, Ja, du steigst nach vorne aus, aber... Warte. Ah ja, du musst tatsächlich. dann auch wieder rausfahren. Ach, guck mal. Die Frage lautet, passt der Rock in die Schiff? Ja. Passt. Nur die Kamera nicht. So, kannst du bis vorne durchfahren. Ja, zur Not muss halt rückwärts rein oder so. Ja, auch Aber wenn ich rückwärts reinfahre, komme ich nicht mehr zum Pilotensitz. Ich finde es auch krass, was sie für heftige Werte hat. Die Manövrierbarkeit, wie groß sie ist und Cargo und so, das schon... Mit Anlauf kannst du drüber springen. Au. Schönes Schiff. Au. Sorry, nochmal Major, bitte? Pitch und Jaw-Werte und so vergleicht von dem Schiff, das ist schon geisteskrank. Ist gut. Habe ich mir die geholt. Morgen mal testen. Paladin, oder was? Nee, Schiff. Ach, die Schiff. Ja, ja. Hätte ja auch noch ein bisschen Cargo. 32? Kamera mag er nicht. Das ist viel. Ja. Also ja, er passt rein, aber du kannst halt dann nicht... Du kannst nicht vor, weil sonst... In der Katniss gehst du halt zur Not, wenn es nicht passt, einfach über die Seite rein, weißt du? Und hier gibt's halt keine Seite. Ja, und ich kann auch mich nicht irgendwie dumm hinstellen, dass ich dann vorbeikomme. Ja gut, musst du ja auch nicht. Also du kannst rein und kannst jetzt losfliegen. Und wenn du raus willst, musst du halt den Rock rausfahren. Aber wenn du Bock hast Oder mit man dem... fliegt zu zweit. Ja, aber wenn du Bock hast mit dem Schiff Mining zu machen, Bodenmining, dann... Selbst wenn du solo bist, ja, dann hast du ja keinen... Du willst ja nicht kämpfen. Du musst ja nicht schnell raus. Du fährst du rückwärts. Moment. Die Seite sieht jetzt besser aus. Oh, ja. Schön nah an den Rand ran. Da passt ein Rock rein. Jawohl, let's go. Aber ohne Probleme, Alter. Ja, easy, guck mal. Ach, und da passt ja... Guck mal, da kannst du hinten sogar noch Lootboxen reinschmeißen für deine Gems, die du dann sammelst. Machst hinten noch eine 2er SCU-Kiste rein, kannst du 2000 Steine sammeln. Machst du Fane-Line voll, hast du 800.000 gemeinert mit dem Rock. Ja, das ist 1:1 Innenraum, Kathi. Und zusätzlich passen da noch 2 Geos rein. Da kannst du richtiges Mining-Abenteuer machen mit dem Ding. Bett hat das Ding keins, oder? Hat er das ein Bett auch noch? Nee, ne? Wer denn? Die Schiff. Was? Cargo Grid. Die hat Cargo. Ein Bett. Was ist ein Pad? Bett. Ein Bett. Ein Bett. Ja. Ein Bett. Ein Landing-Pad. Ja, sie hat ein Bett zum Schlafen. 2 Stück. Alter, geil. Da habe ich doch gut eingekauft. Gut, dass ich die eingeschmolzen habe, gerade aus Versehen. Das ist ja gut. Das ist jetzt... Gottes Willen, ja. Ja, ist ja krass, ne? Weil für die Größe mit Bett und Cargo und so die gleichen Werte wie eine Hornet, das ist schon nice. Das ist richtig nice, ja. Und stärkere Schilder, weil du hast halt einmal das 2 mit 6100, wenn du das Palisade reinmachst, Ja, und beim stärkere anderen... Schilde und viel mehr Raketen. Oh, und viel mehr Raketen. Und dieselbe niedrige Sichtbarkeit wie eine F7A, wenn man sie entsprechend baut. Also wenn du Rattler reinbaust, hast du fast 100.000 Rakete. Ja. Raketen-Damage.
Ja, das ist ein richtiges Terror. Das ist ein richtiger Troublemaker-Schiff. Das ist so die eierlegende Wollmilchsau in klein. Ja, wie eine Asgard. Asgard ist ja auch eierlegende Wollmilchsau. Kennt ja auch alles. Aber hier hast du es halt noch quasi im Medium-Fighter-Format. So aktuelle Werte. Ob sie es so lassen, ist natürlich wieder dahingestellt. Aber aktuell ist es gut, ja. Gut, aber man kann es auch rechtfertigen, warum ist sie wendiger wie eine Cutlass? Ja, ganz einfach, weil es keine Cutlass ist, Punkt. Ja, sie hat halt einfach zusammengeferkelte Powerparts von vielen Schiffen. Ja, deswegen ist das Ding ja auch Patchwork. Das ist Mint Condition. Und Mint Condition. Mit viel Vaseline. Das, hervorgeben. Das ist immer Mint Condition. Ne? Immer Aber ich muss ja sagen, wie es ist, ne? Dieses Patchwork, ich liebe diesen Stil. Das hat tatsächlich was. Also das ist halt, ist halt witzig, ne? Also das ist halt so Roughneck. Auch wenn es jetzt um Real Life um Häuser geht oder so, wenn das so ganz viele verschiedene Stile sind, das hat einfach was. Also wenn es halt wirklich so, ne, Fuchsbaumäßig von Harry Potter oder sowas in die Richtung, das hat schon was. So, wir gehen mal ganz kurz hier auf die Werte. Also Valkyrie wollten wir mal ganz kurz mal gucken. Der Valkyrie, die ja auch sehr viel aushält, hat eine 25.000er Nase, 25.000er Tail. Also die Bodyparts haben auch 25.000 Hitpoints. Und die Paladin ist wirklich... Achso, wir wollten mal noch die Envel Asgard anschauen. Was hatten die nochmal? Die hat 20.000er Nase. Und das Tail hat auch, da hat er 20.000. Ja. Ja, die Paladin ist auf jeden Fall gewaltig. Das sieht nicht gesund aus, was du da tust. Meinst du, ich komme hier nicht durch? Ich habe gedacht, vielleicht kann ich da ein bisschen durchglitschen. In etwa so. Wie bist du da jetzt hingekommen? Ich hab's verpasst. Mit dem Geo-Jump. Oh. Jetzt hängt er auf dem Ding drauf. Was passiert? Ich will dich fragen, was passiert, wenn du jetzt aussteigst? Ah. Alter. Kommst ja noch irgendwo raus. Irgendwo muss ein Schlitz sein. Also seekrank darfst du nicht werden, ne? Welcome to ins Schiff geglitscht. Aber das wäre jetzt witzig, wenn du die Animation des Einsteigens auslösen könntest. Ja, das versuche ich. Ich fürchte nicht. Nee. Geh doch mal nach vorne Richtung Cockpit. Vielleicht ist da noch irgendwie so eine kleine Ecke, wo da... Au. Siehst du, rausgeschubst, sag ich doch. Ich glaube, der will runter, aber kann nicht so ganz, weil da so ein Polygon ihn nach oben schubst, weil der Rock danach steht. Wolltest du jetzt ernsthaft mit dem Geo dran vorbeilaufen? Springen? Ja. Ah, ja, klar. Oben drüber. Ja, nee. Hätte ich auch versucht, glaube ich. Das Tractor Beam, kannst du den mit dem Tractor Beam vielleicht runterziehen. Ach nee, ist ja PTO. Geo rein und dann erst das Ding da reinfahren, sonst wird das, glaube ich, so nichts. Stark. Ach ja, hat er. Nur keinen großen. Wenn es den zu kaufen gegeben hätte, hätte ich den auch. Ja, aber es rechte der Kleine. Das Ding jetzt oben in der Decke fest, oder? Ja. Es hängt da... Oh, jetzt ist er weg. Jetzt ist er vorne oben. Jetzt steht da oben drauf, oder was? Ja, das... Nee, oder? Da! Ja, warum nicht, ne? Reingehen passt auf jeden Fall. Super geil. Also Leute, wenn ihr euch ein Schiff holen wollt, denkt daran, reinlaufen, nicht rein havern. Vor allem nicht über andere Fahrzeuge springen.
Das hier wird das neue Piratenschiff, ich sag's euch. Die packen ihre Buccaneers, die schmelzen jetzt alle ihre Buccaneers ein. Wer sich eine Buccaneer gekauft hat, wer gerne Piracy spielt, die fliegen jetzt alle Schiff. Und radieren alles weg. Und das ist ja auch noch wirklich Multi-Roll, also wirklich Multipurpose. Gefällt mir das Ding auf jeden Fall. Mario, danke fürs Resub im 54. Monat. Let's go. Shaka, Shala. Danke für 100 Biddies. Dankeschön, Mario. Wie geht's dir eigentlich? Schon lange nichts mehr gehört. Spielst du auch noch was? Wollen wir wieder was zusammen machen? Mensch, Mario. 54 Monate. Ich raste aus. Wir bauen übrigens demnächst wieder Mario, wir bauen demnächst wieder einen PC und zwar für den lieben Sascha. Ja, da machen wir auch nochmal Monster Part Teil 2. Der wird mal richtig böse. Uiuiuiui. Cozy Games. Was? Ja, Am Großen und Ganzen ist das Ding ja so wie ich. Ja. Upgrade. Ja, wird mega. Upgrade. Ja, im Großen und Ganzen Easy. ist er ja so geblieben, wie ich ihn jetzt zusammen konfiguriert habe, bis auf 2, 3 Teile, die er geändert hat. Alter, da nimmst du dir einen Dude mit, da nimmst du dir einen Kumpel mit, machst du, komm, jetzt hauen wir irgendwie mal auf die Fresse und danach tun wir noch irgendwo in Pyro gemütlich Fane-Maline minern. Geil. Da kannst du richtig schön Ausflugstag machen. Heute in Pyro. Und dann hörst du so, wie das Schiff so knarzend losgeht, kniegt. Und dann fliegst du einfach los, ja, und knarzt dir da... geil. Geil. Also wirklich, also mit dem Schiff haben sie wirklich was rausgepfeffert. Leck mich am Arsch. Oh. Ja, dann gute Besserung, Mario. Oh, Magen-Darm. Oh, ja, auf jeden Fall. Gute Besserung. Gute Besserung. Ja, Magen-Darm ist immer kacke. Kamillentee und Zwieback, habe ich gehört. Apropos, das bringt uns dazu, uns nochmal hier das hier anzugucken. Oh, apropos Magen-Darm. Also hier kriegst du Magen-Darm, wenn du das Schiff betrittst, ne? Also und ganz wichtig, man braucht unbedingt eine Tetanus-Impfung, wenn man dieses Schiff betritt. Das ist halt das Allergeilste, ne? Dass du dich auch noch draufsetzen kannst auf den Eimer. Das ist der absolut. Ich kann an der Stelle festhalten, bester Eimer von Welt. Das ist so geil. Das ist so ekelhaft, Alter. Das ist so gut. Richtig schön makaber, also richtig geil. Ja, ist ja bester Eimer von Welt, ne? Also da drin riecht es auf jeden Fall nach Rost. Das ist dann ein bisschen so Pipi-Rost, ja. Eieiei. Da kannst du ja mit dem Tractor-Beam wieder ausleeren. Einmal ablecken bitte, Alter. Und links hast du die Flaschen aus Pyro, weißt du, dieses dieses Reclaimed Water. Weißt du? Hydrating, but toxic. Einmal bitte abwischen. Ich hätte nicht gedacht, dass sie das Schiff, also das ist so, also, ich habe ja gesagt, ein geheimnisvolles Schiff, was überhaupt nirgendwo geleakt, gibt keine Infos, was, keiner wusste, gar nicht, niemand wusste irgendwas und dann bringen die so ein geiles Ding raus. Echt, das ist der Hammer. Oh Mann, ey. Ja. Und man muss immer festhalten, das Ding ist Mint Condition. Oh, das ist immer Mint Condition. Und die Sicht ist halt auch irgendwie witzig, ne? Ja, das ist schon cool. Jetzt müssten sie nur noch hinkriegen, dass der Zweite auch noch schießen kann, ansonsten bist du halt gemütlich alleine unterwegs. Ach guck, jetzt gehen aber hier die 4 wieder. Ah, jetzt gehen alle 4 wieder. Ja, das ist halt Server. Ist halt einfach Server-Bug. Gehen wir mal also ich kann euch zum Abschluss noch was Trauriges erzählen, ne? Oh nein. Jetzt wieder. Danke, Mario. Ne? Ja, hast du. XL1 weg. Oh nein, weil die war ja voll ausgestattet. JS 400 zweimal weg. Oh. Ja. Schade. Und da konntest du das super mehr mit draus machen mit der. Ja. Naja. Ja, wir finden schon wieder neue Parts. Ja. Du hast ja Peter hier am Start. Passt schon. Ach, JS 400 ja, gut, ich bin hätte jetzt aber weg. Ich muss ins Bett. Wir sehen uns. Jo, nach die Major. Tschüss. Nach die. Ich würde mich aber auch anschließen. Schlaf gut. Schlaf gut. Nach die, mach mal noch einen Kühler aus, brauchst du nicht.
Zack, volle Pips. Im Serienmodus. Das ist geil. Ein Rad. Oh, jetzt kannst du sogar aus dem Turret rausschießen. Ach nee, du bist ja jetzt auf dem Pilotensitz. Nee. Ach, Co-Pilot. Ja. Also geht doch. Aber ohne Scheiß, die Optik ist 1:1 A-Dot, oder? Ist A-Dot 3. Warte mal, kannst du mal von Außenperspektive ein bisschen ranzoomen, ob das wirklich ein A-Dot 3 Optik ist? Oder ob das nur so... Ah, schade, müssen wir kommt nicht näher ran. Nee, es ist nur die... Nee. Noch eine Frage. Ja. Wann kommt denn der Patch eigentlich? Weiß man das, oder? Nächste Woche. Ja, okay. Also man Weil das vermutet ja also auf dem PTU die neuen Schiffe wahrscheinlich, ne? Das ist nur auf dem PTU erstmal die neuen Schiffe. Ja. Ist klar. Also sobald sie 4.3.2 releasen, sind die Schiffe halt dann so. Lama, ich hol dir jetzt einen runter. Also, so einen Repeater. Wow. Wow. Das war ein spannender Satz. Ich wollte sagen, hebt nie ab vom Acker ohne deinen Tage. Ich komm aber hier nicht mehr raus jetzt. Doch, ich glaube, du musst hier noch ein bisschen weiter nach hin. Ja, doch. Ja, deswegen. Also. Wer ist denn nochmal? Tormentor. Oh, selbst gepatrickt. Auch geil. Tormentor. Ja, 1:1 Ado 3. Erinnert mich ein bisschen so an einen Harry Potter Kuschelviecher da. Okay, oh. Alter, wieso hatte der da oben so komische Spikes dran, damit Kleintiere sich aufschlitzen, wenn sie da ran wollen? Also der Buddy, ohne jetzt dieses Gitter und sowas, ist 1:1 ein Ado 3 Savage Repeater. Das hat überhaupt nichts mit einem Rhino mit einem Panther zu tun oder so. Krass. Aber gut, dann gibt es jetzt eine neue Waffe, die aussieht wie ein Ado 3, aber halt 1800 Meter schießt und 50 DPS schwächer ist wie ein Panther. Okay. Und schmeißt mal dann da 3 Panther drauf, dann hast du wieder 200 DPS aufs ganze Schiff mehr. Why not? Schiffswaffen, vielleicht eher hier, wa? Das wäre klug. Bin ich blind? Weapons. Ardor 2, Ardor 3. Genau. Ach, for good measurement schmeißen wir noch einen Ardor dazu. 2er meinst du? Ja. Richtig ausgiebiges Testing der Schiff, ne? Also meine Karte des Blackler sah letztens auch so aus, wo an der Seite was gefehlt hat. Da bin ich auch gelandet hier, wo so wir von der links und rechts die Dinge abgeschossen haben. Was ist denn das für ein Hangar, dass da in der Mitte der Freight Elevator ist? Ja, XL. In der Mitte? Naja, ich bin ja mit dem Ding zur Seite geflogen. Ach so, jetzt, ja, sorry, nee, jetzt sehe ich es gerade, sorry, ja, ich war gerade fehlorientiert, alles gut. So, dann legen wir uns mal nebeneinander. Ja. Also, das ist ja genau das, was ich sagte, ne? So, zack. Ja gut, das heißt 2 ist kleiner, klar. Der hat oben, siehst du, es ist genau gleich. Außer, dass der halt hier vorne noch diese komische Pipe hat mit den Spikes, mit den Stacheln. Und links hat er noch so ein Gitterblech. Hitzeschutzblech. Nee, Hitzeschutz ist das nicht. Das ist so naja, dass du dich da nicht so dran verbrennst beim Hinlangen. Ja, damit die Fliegen nicht in den Kühler fliegen, weißt du so. Ja. Was auch immer das ist. Aber so? Das ist die Mad Max-Variante. Ja, das ist die Mad Max-Variante.
Sogar die Zanken sind gleich. Ja, die haben einfach, haben einfach einen Ado 3 genommen und haben den halt dann ein bisschen optisch verändert. Und haben halt dem jetzt quasi die Werte von einem Penta-Repeater gegeben, aber halt ein bisschen schwächer. Das heißt, ich überlege, ob ich gerade noch ein Schiff habe mit einem normalen... Aber ich glaube, ich habe kein einziges Schiff mit einem normalen Attrition. Attrition sind gar nicht so oft auf Schiffen drauf, ne? Naja, je nachdem. Auf PvE auf jeden Fall. Wenn du PvP machst, sind die Attritions total uninteressant, weil du triffst nichts mit den Dingern. Ja, ich habe ja PTU alle Schiffe Stock. Achso, ja. Nee. Achso. Nee, also das einzige Schiff, was serienmäßig Attritions drauf hat, ist die Misk Freelancer Dur. Die hat 4x Size 3 Attritions drauf, serienmäßig. Ansonsten musst du die kaufen. Loner gibt's keine, und ich glaube, ich habe auch keine Dur als Loner. So, ihr Lieben, wir machen jetzt hier auf jeden Fall mal Schicht in die Schachtel. Wir raiden jetzt mal noch irgendwo hin, was auch noch schön ist. Mal kurz hier ein bisschen. Ziehen wir das mal einmal hier hoch. Wir machen mal. So, ihr Lieben, dann danke ich euch auf jeden Fall fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Heute die CitizenCon und die Aftershow-Party hier mit, außer die Stinger, die werden wir uns dann noch anschauen, wenn sie dann im PU drin ist. Haben sich jetzt doch schon ein paar Leute geholt. Und die Paladin auf jeden Fall sehr beeindruckend. Die Schiff extrem krass. Richtig, richtig toll. Gefällt mir mega gut. Da freue ich mich drauf, was da jetzt noch so kommt. Und da würde ich sagen, raten wir mal wohin, was auch noch schön ist. Echt? Also... Morgen ist ja Sonntag, morgen geht's weiter mit dem neuen, mit unserem zweiten Ligalauf. Wir fahren in Coda. In der Race Day Tuesday Liga, die jetzt immer sonntags ist. So, jetzt müssen wir mal kurz gucken. Hier, wen hätten wir denn im Angebötchen eigentlich? Suna ist nicht mehr online, G-Con ist noch da, Tobi ist noch da, also Ecox. Exi ist auch noch da. So, G-Con ist da. Und G-Con ist wieder mit dem Projekt Umsombeut unterwegs. Ja, wir gehen mal zu Fexi, weil der fliegt nämlich gerade die Stinger. Oh, hat das ein lila Display? Ja. So, liebe Leute, wir schauen uns jetzt noch die Stinger an, allerdings beim lieben Fexi. Ich wünsche euch eine wunderschöne gute Nacht. Morgen geht's weiter hier mit der Race Day Tuesday Liga. Wir machen ein bisschen zweiten Ligalauf in Coda Circuit of the Americas. Und in diesem Sinne wünsche ich euch eine gute Nacht und bis zum nächsten Mal. Haut rein. Ciao. Tschüss. Und vielen Dank an Shaka hier für die Präsentation der Schiff und der Paladin. Mega. Danke für deine Zeit. Ja, gern. Ich hätte dir gern die Stinger auch gezeigt, aber die funktioniert bei mir nicht. Kein Problem. Die schauen wir uns jetzt noch. Die schauen wir uns jetzt noch die schauen wir uns jetzt einfach noch beim Fexi an. Und gute Nacht. Ei Ginny. Und ein Ginny, danke, dass du vorbeigeschaut hast. Ich hoffe, Content hat dir gefallen, hat Spaß gemacht. Dann sehen wir uns vielleicht beim nächsten Mal wieder. Da ist mein Name. CK. Case soll ja schon bei dir sein, habe ich gehört. Case ist schon hier, ja. Das steht schon rechts neben mir. Warte nur noch auf die Ingredients, auf die Inhaltsstoffe, auf die Inhalte hier und dann rein da. Bau mein nächstes Gaming-Monster. Im Großen und Ganzen ist das, glaube ich, bis auf ein paar Teile, die er ausgetauscht hat. Also ich fühle mich langsam als Content Creator echt unterperformant mit meiner 4070 Super beim 5900X. Alle anderen haben irgendwie stärkere Teile drin, ja? Dauert die Breite. Naja, brauche ich jetzt dann sowieso, wenn ich mit dem Planeten